Was ich von der Geschichte des armen Wärter nur habe auffinden können, habe ich mit Fleiß gesammelt und lege es euch hier vor und weiß, dass ihr mir's danken werdet. Ihr könnt seinem Geist und seinem Charakter eure Bewunderung und Liebe, seinem Schicksal, eure Tränen nicht versagen. Und du, gute Seele, die du eben den Drang fühlst wie er, schöpfe Trost aus seinem Leiden und lass das Büchlein deinen Freund sein, wenn du aus Geschick oder eigener Schuld keinen Nähern finden kannst. Erstes Buch Am 4. Mai 1771 Wie froh bin ich, dass ich weg bin. Bester Freund, was ist das Herz des Menschen? Dich zu verlassen, den ich so liebe, von dem ich unzertrennlich war und froh zu sein? Ich weiß, du verzeihst mir's. Waren nicht meine übrigen Verbindungen recht ausgesucht vom Schicksal, um mein Herz wie das meine zu ängstigen? Die arme Leonore. Und doch war ich unschuldig. Konnt ich dafür, dass während die eigensinnigen Reize ihrer Schwester mir eine angenehme Unterhaltung verschafften, dass eine Leidenschaft in dem armen Herzen sich bildete? Und doch, bin ich ganz unschuldig? Habe ich nicht ihre Empfindungen genährt? Habe ich mich nicht an den ganz wahren Ausdrücken der Natur, die uns so oft zu lachen machten, so wenig lächerlich sie waren, selbst ergänzt? Habe ich nicht... Oh, was ist der Mensch, dass er über sich klagen darf? Ich will, lieber Freund, ich verspreche dir's, ich will mich bessern, will nicht mehr ein bisschen Übel, das uns das Schicksal vorlegt, wiederkäuen, wie ich's immer getan habe. Ich will das Gegenwärtige genießen, und das Vergangene soll mir vergangen sein. Gewiss, du hast recht, Bester, der Schmerzen wären minder unter den Menschen, wenn sie nicht, Gott weiß, warum sie's so gemacht sind, mit so viel Emsigkeit der Einbildungskraft sich Beschäftigten, die Erinnerungen des vergangenen Übels zurückzurufen, eher als eine gleichgültige Gegenwart zu ertragen. Du bist so gut, meiner Mutter zu sagen, dass ich ihr Geschäft bestens betreiben und ihr ehestens Nachricht davon geben werde. Ich habe meine Tante gesprochen und bei weitem das böse Weib nicht gefunden, das man bei uns aus ihr macht. Sie ist eine muntere, heftige Frau von dem besten Herzen. Ich erklärte ihr meiner Mutter Beschwerden über den zurückgehaltenen Erbschaftsanteil. Sie sagte mir ihre Gründe, Ursachen und die Bedingungen, unter welchen sie bereit wäre, alles herauszugeben und mehr, als wir verlangten. Kurz, ich mag jetzt nichts davon schreiben. Sage meiner Mutter, es werde alles gut gehen. Und ich habe, mein Lieber, wieder bei diesem kleinen Geschäft gefunden, dass Missverständnisse und Trägheit vielleicht mehr Irrungen in der Welt machen als List und Bosheit. Wenigstens sind die beiden Letzteren gewiss seltener. Übrigens befinde ich mich hier gar wohl. Die Einsamkeit ist meinem Herzen köstlicher Balsam in dieser paradiesischen Gegend. Und diese Jahreszeit der Jugend wärmt mit aller Fülle mein oft schauderndes Herz. Jeder Baum, jede Hecke ist ein Strauß von Blüten. Und man möchte zum Maienkäfer werden, um in dem Meer von Wohlgerüchen herumschweben und alles eine Nahrung darin finden zu können. Die Stadt selbst ist unangenehm, dagegen ringsumher eine unaussprechliche Schönheit der Natur. Das bewog den verstorbenen Grafen von M., einen Garten auf einem der Hügel anzulegen, die mit der schönsten Mannigfaltigkeit sich kreuzen und die lieblichsten Täler bilden. Der Garten ist einfach und man fühlt gleich bei dem Eintritte, dass nicht ein wissenschaftlicher Gärtner, sondern ein fühlendes Herz den Plan gezeichnet, das seiner selbst hier genießen wollte. Schon manche Träne habe ich dem Abgeschiedenen in dem verfallenen Kabinettchen geweint, das sein Lieblingsplätzchen war und auch meines ist. Bald werde ich Herr vom Garten sein. Der Gärtner ist mir zugetan, nur seit den paar Tagen, und er wird sich nicht übel dabei befinden. Am 10. Mai Eine wunderbare Heiterkeit hat meine ganze Seele eingenommen, gleich den süßen Frühlingsmorgen, die ich mit ganzem Herzen genieße. Ich bin allein und freue mich meines Lebens in dieser Gegend, die für solche Seelen geschaffen ist wie die meine. Ich bin so glücklich, mein Bester, so ganz in dem Gefühle von ruhigem Dasein versunken, dass meine Kunst darunter leidet. Ich könnte jetzt nicht zeichnen, nicht einen Strich und bin nie ein größerer Maler gewesen, als in diesen Augenblicken. Wenn das liebe Tal um mich dampft und die hohe Sonne an der Oberfläche der undurchdringlichen Finsternis meines Waldes ruht und nur einzelne Strahlen sich in das innere Heiligtum stehlen, ich dann im hohen Grase am fallenden Bache liege und näher an der Erde tausend mannigfaltige Gräschen mir merkwürdig werden. Wenn ich das Wimmeln der kleinen Welt zwischen Halmen, die unzähligen, unergründlichen Gestalten der Würmchen, der Mückchen näher an meinem Herzen fühle und fühle die Gegenwart des Allmächtigen, der uns nach seinem Bilde schuf, das Wehen des Allliebenden, der uns in ewiger Wonne schwebend trägt und erhellt, mein Freund, wenn's dann um meine Augen dämmert und die Welt um mich her und der Himmel ganz in meiner Seele ruhen wie die Gestalt deiner Geliebten, dann sehne ich mich oft und denke, ach, könntest du das wieder ausdrücken, könntest du dem Papiere das einhauchen, was so voll, so warm in dir lebt, dass es würde der Spiegel deiner Seele, wie deine Seele ist der Spiegel des unendlichen Gottes. Mein Freund, aber ich gehe darüber zugrunde, ich erliege unter der Gewalt der Herrlichkeit dieser Erscheinungen. Am 12. Mai Ich weiß nicht, ob täuschende Geister um diese Gegend schweben oder ob die warme, himmlische Fantasie in meinem Herzen ist, die mir alles ringsumher so paradiesisch macht. Da ist gleich vor dem Orte ein Brunnen, ein Brunnen, an den ich gebannt bin wie Melusine mit ihren Schwestern. Du gehst einen kleinen Hügel hinunter und findest dich vor einem Gewölbe, da wohl 20 Stufen hinabgehen, wo unten das klarste Wasser aus Marmorfelsen quillt. Die kleine Mauer, die oben umher die Einfassung macht, die hohen Bäume, die den Platz ringsumher bedecken, die Kühle des Orts, das hat alles so was Anzügliches, was Schauerliches. Es vergeht kein Tag, dass ich nicht eine Stunde da sitze. Da kommen dann die Mädchen aus der Stadt und holen Wasser, das harmloseste Geschäft und das Nötigste, das ehemals die Töchter der Könige selbst verrichteten. Wenn ich da sitze, so lebt die patriarchalische Idee so lebhaft um mich, wie sie alle die Altväter am Brunnen Bekanntschaft machen und freien und wie um die Brunnen und Quellen wohltätige Geister schweben. Oh, der muss nie nach einer schweren Sommertagswanderung sich an des Brunnens kühle gelabt haben, der das nicht mitempfinden kann. Am 13. Mai Du fragst, ob du mir meine Bücher schicken sollst? Lieber, ich bitte dich um Gottes Willen, lass sie mir vom Halse! Ich will nicht mehr geleitet, ermuntert, angefeuert sein, brauchst dieses Herz doch genug aus sich selbst. Ich brauche Wiegengesang, und den habe ich in seiner Fülle gefunden, in meinem Homer. Wie oft lull ich mein empörtes Blut zur Ruhe, denn so ungleich, so unstet, hast du nichts gesehen als dieses Herz. Lieber, brauch ich dir das zu sagen, der du so oft die Last getragen hast, mich vom Kummer zur Ausschweifung und von süßer Melancholie zur verderblichen Leidenschaft übergehen zu sehen. Auch halte ich mein Herzchen wie ein krankes Kind. Jeder Wille wird ihm gestattet. Sage das nicht weiter, es gibt Leute, die es mir verübeln würden. Am 15. Mai Die geringen Leute des Ortes kennen mich schon und lieben mich, besonders die Kinder. Eine traurige Bemerkung hab ich gemacht. Wie ich im Anfange mich zu ihnen gesellte, sie freundschaftlich fragte über dich und das, glaubten einige, ich wollte ihrer spotten und fertigten mich wohl gar grob ab. Ich ließ mich das nicht verdrießen, nur fühlte ich, was ich schon oft bemerkt habe, auf das Lebhafteste. Leute von einigem Stande werden sich immer in kalter Entfernung vom gemeinen Volke halten, als glaubten sie, durch Annäherung zu verlieren. Und dann gibt's Flüchtlinge und üble Spaßvögel, die sich herabzulassen scheinen, um ihren Übermut dem armen Volke desto empfindlicher zu machen. Ich weiß wohl, dass wir nicht gleich sind, noch sein können, aber ich halte dafür, dass der, der nötig zu haben glaubt, vom sogenannten Pöbel sich zu entfernen, um den Respekt zu erhalten, ebenso tadelhaft ist, als ein Weiger, der sich vor seinem Feinde verbirgt, weil er zu unterliegen fürchtet. Letzthin kam ich zum Brunnen und fand ein junges Dienstmädchen, das ihr Gefäß auf die unterste Treppe gesetzt hatte und sich umsah, ob keine Kamerädin kommen wollte, ihr es auf den Kopf zu helfen. Ich stieg hinunter und sah sie an. Soll ich ihr helfen, Jungfer, sagte ich. Sie war droht, über und über. Oh nein, Herr, sagte sie, ohne Umstände. Sie legte ihren Kringen zurecht und ich half ihr. Sie dankte und stieg hinauf. Den 17. Mai ich habe allerlei Bekanntschaft gemacht. Gesellschaft habe ich noch keine gefunden. Ich weiß nicht, was ich Anzügliches für die Menschen haben muss. Es mögen mich ihrer so viele und hängen sich an mich und da tut's mir weh, wenn unser Weg nur eine kleine Strecke miteinander geht. Wenn du fragst, wie die Leute hier sind, muss ich dir sagen, wie überall. Es ist ein einförmiges Ding um das Menschengeschlecht. Die meisten verarbeiten den größten Teil der Zeit, um zu leben, und das bisschen, das ihnen von Freiheit übrig bleibt, ängstigt sie so, dass sie alle Mittel aufsuchen, um es los zu Stimmung des Menschen. Aber eine recht gute Art folgt, wenn ich mich manchmal vergesse, manchmal mit ihnen die Freuden genieße, die den Menschen noch gewährt sind, an einem artig besetzten Tisch, mit aller Offen und Treuherzigkeit sich herum zu spaßen, eine Spazierfahrt, einen Tanz zur rechten Zeit anzuordnen und der gleichen, dass du deine ganz gute Wirkung auf mich. Nur muss mir nicht einfallen, dass noch so viele andere Kräfte in mir ruhen, die alle ungenutzt vermodern und die ich sorgfältig verbergen muss. Ach, das engt das ganze Herz so ein, und doch, missverstanden zu werden, ist das Schicksal von unserem. Ach, dass die Freundin meiner Jugend dahin ist, ach, dass ich sie je gekannt habe. Ich würde sagen, du bist ein Tor, du suchst, was hienide nicht zu finden ist, aber ich habe sie gehabt, ich habe das Herz gefühlt, die große Seele, in deren Gegenwart ich weil ich alles war, was ich sein konnte. Guter Gott, blieb da eine einzige Kraft meiner Seele ungenutzt? Konnte ich nicht vor ihr das ganze wunderbare Gefühl entwickeln, mit dem mein Herz die Natur umfasst? War unser Umgang nicht ein ewiges Weben von der feinsten Empfindung, dem schärfsten Witze, dessen Modifikationen bis zur Unart alle mit dem Stempel des Genies bezeichnet waren? Und nun? Ach, ihre Jahre, die sie voraus hatte, führten sie früher ans Grab als mich. Nie werde ich sie vergessen, nie ihren festen Sinn und ihre göttliche Duldung. Vor wenig Tagen traf ich einen jungen Vau an, einen offenen Jungen mit einer gar glücklichen Gesichtsbildung. Er kommt erst von Akademien, düngt sich eben nicht weiser, aber glaubt doch, er wisse mehr als andere. Auch war er fleißig, wie ich an allerlei spüre. Kurz, er hat hübsche Kenntnisse. Da er hörte, dass ich viel zeichnete und griechisch könnte, zwei Meteore hierzulande, wandte er sich an mich und kramte viel Wissens aus, von Bateau bis Wood, von Depil zu Winkelmann und versicherte mir, er habe Sulzers Theorie den ersten Teil ganz durchgelesen und besitze ein Manuskript von Heinen über das Studium der Antike. Ich ließ das gut sein. Noch gar einen braven Mann habe ich kennenlernen, den fürstlichen Amtmann, einen offenen, treuherzigen Menschen. Man sagt, es soll eine Seelenfreude sein, ihn unter seinen Kindern zu sehen, deren er neun hat. Besonders macht man viel Wesens von seiner ältesten Tochter. Er hat mich zu sich gebeten und ich will ihn erster Tage besuchen. Er wohnt auf einem fürstlichen Jagdhof vor anderthalb Stunden von hier, wohin er nach dem Tode seiner Frau zu ziehen die Erlaubnis erhielt, da ihm der Aufenthalt hier in der Stadt und im Amthause zu wehtat. Sonst sind mir einige verzerrte Originale in den Weg gelaufen, an denen alles unausstehlich ist, am unerträglichsten ihre Freundschaftsbezeigungen. Leb wohl, der Brief wird dir recht sein, er ist ganz historisch. Am 22. Mai Dass das Leben des Menschen nur ein Traum sei, ist manchem schon so vorgekommen. Und auch mit mir zieht dieses Gefühl immer herum. Wenn ich die Einschränkung ansehe, in welcher die tätigen und forschenden Kräfte des Menschen eingesperrt sind, wenn ich sehe, wie alle Wirksamkeit da hinausläuft, sich die Befriedigung von Bedürfnissen zu verschaffen, die wieder keinen Zweck haben, als unsere arme Existenz zu verlängern, und dann, dass alle Beruhigung über gewisse Punkte des Nachforschens nur eine träumende Resignation ist, da man sich die Wände, zwischen denen man gefangen sitzt, mit bunten Gestalten und lichten Aussichten bemalt, dass alles, Wilhelm, macht mich stumm, ich kehre in mich selbst zurück und finde eine Welt, wieder mehr in Ahnung und dunkler Begier als in Darstellung und lebendiger Kraft, und da schwimmt alles vor meinen Sinnen und ich lächle dann so träumend weiter in die Welt. Dass die Kinder nicht wissen, warum sie wollen, darin sind alle hochgeladen, Schul- und Hofmeister einig, dass aber auch Erwachsene gleich Kindern auf diesem Erdboden herumtaumeln und wie jene nicht wissen, woher sie kommen und wohin sie gehen, ebenso wenig nach wahren Zwecken handeln, ebenso durch Biskuit und Kuchen und Birkenreiser regiert werden, das will niemand gern glauben und mich stimmt, man kann es mit Händen greifen. Ich gestehe dir gern, denn ich weiß, was du mir hierauf sagen möchtest, dass diejenigen, die glücklichsten sind, die gleich den Kindern in den Tag hinein leben, ihre Puppen herumschleppen, aus- und anziehen und mit großem Respekt um die Schublade umherschleichen, wo Mama das Zuckerbrot hineingeschlossen hat. Und wenn sie das Gewünschte endlich erhaschen, es mit vollen Backen verzehren und rufen mehr. Das sind glückliche Geschöpfe, auch denen ist's wohl, die ihren Lumpen Beschäftigungen oder wohl gar ihren Leidenschaften prächtige Titel geben und sie dem Menschengeschlechte als Riesenoperationen zu dessen Heil und Wohlfahrt anschreiben. Wohl dem, der so sein kann. Wer aber in seiner Demut erkennt, wo das alles hinausläuft, wer da sieht, wie artig jeder Bürger, dem es wohl ist, sein Gärtchen zum Paradiese zuzustutzen weiß, und wie unvertrossen auch der Unglückliche unter der Bürde seinen Weg fortkeucht und alle gleich interessiert sind, das Licht dieser Sonne noch eine Minute länger zu sehen. Ja, der ist still und bildet auch seine Welt aus sich selbst und ist auch glücklich, weil er ein Mensch ist und dann so eingeschränkt er ist hält er doch immer im Herzen das süße Gefühl der Freiheit und dass er diesen Kerker verlassen kann wann er will. Am 26. Mai Du kennst von Alters her meine Art mich anzubauen mir irgend an einem vertraulichen Orte ein Hüttchen aufzuschlagen und da mit aller Einschränkung zu herbergen Auch hier habe ich wieder ein Plätzchen angetroffen das mich angezogen hat Ungefähr eine Stunde von der Stadt liegt ein Ort den sie Wahlheim nennen Die Lage an einem Hügel ist sehr interessant und wenn man oben auf dem Fußpfade zum Dorf heraus geht übersieht man auf einmal das ganze Tal eine gute Wirtin die gefällig und munter in ihrem Alter ist schenkt Wein Bier Kaffee und was über alles geht sind zwei Linden die mit ihren ausgebreiteten Ästen den kleinen Platz vor der Kirche bedecken der ringsum mit Bauerhäusern Scheuern und Höfen eingeschlossen ist so vertraulich so heimlich habe ich nicht leicht ein Plätzchen gefunden und dahin lasse ich mein Tischchen aus dem Wirtshause bringen und meinen Stuhl trinke meinen Kaffee da und lese meinen Homer Das erste Mal als ich durch einen Zufall an einem schönen Nachmittage unter die Linden kam fand ich das Plätzchen so einsam es war alles im Felde nur ein Knabe von ungefähr vier Jahren saß an der Erde und hielt ein anderes etwa halbjähriges vor ihm zwischen seinen Füßen sitzendes Kind mit beiden Armen wieder seine Brust so daß er ihm zu einer Art von Sessel diente und ungeachtet der Munterkeit womit er aus seinen schwarzen Augen herum schaute ganz ruhig saß mich vergnügte der Anblick ich setzte mich auf einen Pflug der gegenüber stand und zeichnete die brüderliche Stellung mit vielem Ergetzen ich fügte den nächsten Zaun ein Scheunentor und einige gebrochene Wagenräder bei alles wie es hintereinander stand und fand nach Verlauf einer Stunde dass ich eine wohlgeordnete sehr interessante Zeichnung verfertigt hatte ohne das Mindeste von dem Meinen hinzuzutun das bestärkte mich in meinem Vorsatze mich künftig allein an die Natur zu halten sie allein ist unendlich reich und sie allein bildet den großen künstler man kann zum Vorteile der Regeln viel sagen ungefähr was man zum lobe der bürgerlichen Gesellschaft sagen kann ein Mensch der sich nach ihnen bildet wird nie etwas abgeschmacktes und schlechtes hervorbringen wie einer der sich durch Gesetze und Wohlstand modeln lässt nie ein unerträglicher Nachbar nie ein merkwürdiger Bösewicht werden kann dagegen wird aber auch alle Regel man rede was man wolle das wahre Gefühl von Natur und den wahren Ausdruck derselben zerstören sag du das ist zu hart sie schränkt nur ein beschneidet die geilen Reben etc guter Freund soll ich dir ein Gleichnis geben es ist damit wie mit der Liebe ein junges Herz hängt ganz an einem Mädchen bringt alle Stunden seines Tages bei ihr zu verschwendet alle seine Kräfte all sein Vermögen um mir jeden Augenblick auszudrücken dass er sich ganz ihr hingeht und da käme ein Philister ein Mann der in einem öffentlichen Amte steht und sagte zu ihm feiner junger Herr Lieben ist menschlich nur müsst ihr menschlich lieben teilet eure Stunden ein die einen zur Arbeit und die Erholungsstunden widmet eurem Mädchen berechnet euer Vermögen und was euch von eurer Not Durft übrig bleibt davon verwehr ich euch nicht ihr ein Geschenk nur nicht zu oft zu machen etwa zu ihrem Geburts und namenstage etc. Folgt der Mensch so gibt's einen brauchbaren jungen Menschen und ich will selbst jedem Fürsten raten ihn in ein Kollegium zu setzen nur mit seiner Liebe ist's am Ende und wenn er ein Künstler ist mit seiner Kunst Oh meine Freunde warum der Strom des Genies so selten ausbricht so selten in hohen Fluten hereinbraust und eure staunende Seele erschüttert Liebe Freunde da wohnen die gelassenen Herren auf beiden Seiten des Ufers denen ihre Gartenhäuschen Tulpenbeete und Krautfelder zugrunde gehen würden die daher in Zeiten mit Dämmen und Ableiten der künftig drohenden Gefahr abzuwehren wissen Am 27. Mai Ich bin wie ich sehe in Verzückung Gleichnisse und Deklamation verfallen und habe darüber vergessen dir auszuerzählen was mit den Kindern weiter geworden ist Ich saß ganz in malerische Empfindung vertieft die dir mein gestriges Blatt sehr zerstückt darlegt auf meinem Pfluge wohl zwei Stunden Da kommt gegen Abend eine junge Frau auf die Kinder los die sich indes nicht gerührt hatten mit einem Körbchen am Arm und ruft von Weitem Philipps du bist recht brav sie sie grüßte mich ich dankte ihr stand auf trat näher hin und fragte sie ob sie Mutter von den Kindern wäre sie bejahte es und indem sie dem ältesten einen halben weg gab nahm sie das kleine auf und küßte es mit aller mütterlichen Liebe ich habe sagte sie meinem Philipps das kleine zu halten gegeben und bin mit meinem ältesten in die Stadt gegangen um Weißbrot zu holen und Zucker und ein irden Breitpfändchen ich sah das alles in dem Korbe dessen Deckel abgefallen war ich will meinem Hans das war der Name des Jüngsten ein Süppchen kochen zum Abende der lose Vogel der große hat mir das Pfändchen zerbrochen als er sich mit Philippsen um die Scharre des Breis zankte ich fragte nach dem ältesten und sie hatte mir kaum gesagt dass er sich auf der Wiese mit ein paar Gänsen herumjage als er gesprungen kam und dem zweiten eine Haselgärte mitbrachte ich unterhielt mich weiter mit dem Weiber und erfuhr dass sie des Schulmeisters Tochter sei und dass ihr eines Vetters zu holen sie haben ihn drum betriegen wollen sagte sie und ihm auf seine Briefe nicht geantwortet da ist er selbst hineingegangen wenn ihm nur kein Unglück widerfahren ist ich höre nichts von ihm es war mir schwer mich von dem Weiber los zu machen gab jedem der Kinder einen Kreuzer und auch fürs Jüngste gab ich ihr einen um einen weg zur Suppe mitzubringen wenn sie in die Stadt ginge und so schieden wir voneinander ich sage dir mein Schatz wenn meine Sinne gar nicht mehr halten wollen so lindert all den Tumult der Anblick eines solchen Geschöpfs das in glücklicher Gelassenheit den engen Kreis seines Daseins hingeht von einem Tage zum anderen sich durchhilft die Blätter abfallen sieht und nichts dabei denkt als das der Winter kommt seit der Zeit bin ich oft draußen die Kinder sind ganz an mich gewöhnt sie kriegen Zucker wenn ich Kaffee trinke und teilen das Butter Brot und die saure Milch mit mir des Abends sonntags fehlt ihnen der Kreuz und nie und wenn ich nicht nach der Betstunde da bin so hat die Wirtin Order ihn auszuzahlen sie sind vertraut erzählen mir allerhand und besonders ergätze ich mich an ihren Leidenschaften und simplen Ausbrüchen des Begehrens wenn mehr Kinder aus dem Dorfe sich versammeln viel Mühe hat mich gekostet der Mutter ihre Besorgnis zu nehmen sie möchten den Herrn inkommodieren am 30. Mai was ich dir neulich von der Malerei sagte gilt gewiss auch von der Dichtkunst es ist nur dass man das vortreffliche erkenne und es auszusprechen wage und das ist freilich mit wenigem viel gesagt ich habe heute eine Szene gehabt die rein abgeschrieben die schönste Idylle von der Welt gäbe doch was soll Dichtung Szene und Idylle muss es denn immer gebosselt sein wenn wir teil an einer Naturerscheinung nehmen sollen wenn du auf diesen Eingang viel hohes und vornehmes erwartest so bist du wieder übel bedrohten es ist nichts als ein bauer bursch der mich zu dieser lebhaften teilnehmung hingerissen hat ich ich wie gewöhnlich schlecht erzählen und du wirst mich wie gewöhnlich denke ich übertrieben finden es ist wieder walheim und immer walheim das diese seltenheiten hervorbringt es war eine gesellschaft draußen unter den linden kaffee zu trinken weil sie mir nicht ganz anstand so blieb ich unter einem vorwande zurück ein bauer bursch kam aus einem benachbarten hause und beschäftigte sich an dem fluge den ich neulich gezeichnet hatte etwas zurecht zu machen da mir sein wesen gefiel redete ich ihn an fragte nach seinen umständen wir waren bald bekannt und wie mir es gewöhnlich mit dieser art leuten geht bald vertraut er erzählte mir dass er bei einer Witwe in Diensten sei und von ihr gar wohl gehalten werde er sprach so vieles von ihr und lobte sie der gestalt dass ich bald merken konnte er sei ihr mit leib und seele zugetan sie sei nicht mehr jung sagte er sie sei von ihrem ersten man übel gehalten worden wolle nicht mehr heiraten und aus seiner erzählung leuchtete so merklich hervor wie schön wie reizend sie für ihn sei wie sehr dass sie ihn wählen möchte um das andenken der fehler ihres ersten mannes auszulöschen das ich wort für wort wiederholen müßte um dir die reine neigung die liebe und treue dieses menschen anschaulich zu machen ja ich müßte die gabe des größten dichters besitzen um dir zugleich den Ausdruck seiner Gebärden die Harmonie seiner Stimme das heimliche Feuer seiner Blicke lebendig darstellen zu kennen nein es sprechen keine Worte die Zartheit aus die in seinem ganzen Wesen und Ausdruck war es ist alles nur plump was ich wieder vorbringen könnte besonders rührte mich wie er fürchtete ich möchte über sein Verhältnis zu ihr ungleich denken und an ihrer guten Aufführung Zweifel wie reizend es war wenn er von ihrer Gestalt von ihrem Körper sprach der ihn ohne jugendliche Reize gewaltsam an sich zog und fesselte kann ich mir nur in meiner innersten Seele wiederholen ich habe in meinem Leben die dringende Begierde und das heiße sehnliche Verlangen nicht in dieser Reinheit gesehen ja wohl kann ich sagen in dieser Reinheit nicht gedacht und geträumt schelte mich nicht wenn ich dir sage dass bei der Erinnerung dieser Unschuld und Wahrheit mir die innerste Seele glüht und dass mich das Bild dieser Treue und Zärtlichkeit überall verfolgt und dass ich wie selbst davon entzündet lächze und schmachte ich will nun suchen auch sie erstens zu sehen oder vielmehr wenn ich's recht bedenke ich will's vermeiden es ist besser ich sehe sie durch die Augen ihres Liebhabers vielleicht erscheint sie mir vor meinen eigenen Augen nicht so wie sie jetzt vor mir steht und warum soll ich mir das schöne Bild verderben am sechzehnten junius warum ich dir nicht schreibe fragst du das und bist doch auch der gelehrten einer du solltest raten dass ich mich wohl befinde und zwar kurz und gut ich habe eine Bekanntschaft gemacht die mein Herz näher angeht ich habe ich weiß nicht dir in der Ordnung zu erzählen wie's zugegangen ist dass ich eins der liebenswürdigsten Geschöpfe haben kennenlernen wird schwer halten ich bin vergnügt und glücklich und also kein guter historienschreiber einen engel das sagt jeder von der seinige nicht wahr und doch bin ich nicht im stande dir zu sagen wie sie vollkommen ist warum sie vollkommen ist genug sie hat allen meinen Sinn gefangen genommen so viel Einfalt bei so viel Verstand so viel Güte bei so viel Festigkeit und die Ruhe der Seele bei dem wahren Leben und der Tätigkeit das ist alles garstiges Gewäsch was ich da von ihr sage leidige leidige abstraktionen die nicht einen Zug ihres selbst ausdrücken ein andermal nein nicht ein andermal jetzt gleich will ich dir es erzählen tu ich es jetzt nicht so geschah es niemals da ist und seit ich angefangen habe zu schreiben war ich schon dreimal im Begriffe die Feder niederzulegen mein Pferd satteln zu lassen und hinaus zu reiten Und doch schwur ich mir heute früh Nicht hinaus zu reiten Und gehe doch alle Augenblick ans Fenster Zu sehen, wie hoch die Sonne noch steht Ich hab's nicht überwinden können Ich musste zu ihr hinaus Da bin ich wieder, Wilhelm Will mein Butterbrot zu Nacht essen Und dir schreiben Welch eine Wonne das für meine Seele ist Sie in dem Kreise der lieben, muntern Kinder Ihre acht Geschwister zu sehen Wenn ich sofort fahre, wirst du am Ende so klug sein Wie am Anfang Höre denn Ich will mich zwingen, ins Detail zu gehen Ich schrieb dir neulich, wie ich den Amtmann S. habe kennenlernen Und wie er mich gebeten habe Ihn bald in seiner Einsiedelei oder vielmehr seinem kleinen Königreicher zu besuchen Ich vernachlässigte das Und wäre vielleicht nie hingekommen Hätte mir der Zufall nicht den Schatz entdeckt Der in der stillen Gegend verborgen liegt Unsere jungen Leute hatten einen Ball auf dem Lande angestellt Zu dem ich mich denn auch willig finden ließ Ich bot einem hiesigen, guten, schönen, übrigens unbedeutenden Mädchen die Hand Und es wurde ausgemacht, dass ich eine Kutsche nehmen Mit meiner Tänzerin und ihrer Base nach dem Orto der Lustbarkeit hinausfahren Und auf dem Wege Charlotten S. mitnehmen sollte Sie werden ein schönes Frauenzimmer kennenlernen, sagte meine Gesellschafterin Da wir durch den weiten, ausgehauenen Wald nach dem Jagdhause fuhren Nehmen Sie sich in Acht, versetzte die Base Dass Sie sich nicht verlieben Wieso, sagte ich Sie ist schon vergeben, antwortete jene An einen sehr braven Mann, der weggereist ist Seine Sachen in Ordnung zu bringen, weil sein Vater gestorben ist Und sich um eine ansehnliche Versorgung zu bewerben Die Nachricht war mir ziemlich gleichgültig Die Sonne war noch eine Viertelstunde vom Gebirge Als wir vor dem Hoftore anfuhren Es war sehr schwül, und die Frauenzimmer äußerten ihre Besorgnis wegen eines Gewitters Das sich in weißgrauen, dumpfichten Wölkchen rings am Horizonte zusammenzuziehen schien Ich täuschte ihre Furcht mit anmaßlicher Wetterkunde Ob mir gleich selbst zu ahnen anfing Unsere Lustbarkeit werde einen Stoß leiden Ich war ausgestiegen Und eine Magd, die ans Tor kam Bat uns, einen Augenblick zu verziehen Mamsel Lottchen würde gleich kommen Ich ging durch den Hof Nach dem wohlgebauten Hause Und da ich die vorliegenden Treppen Hinauf gestiegen war Und in die Tür trat Fiel mir das reizendste Schauspiel In die Augen, das ich je gesehen habe In dem Vorsaale wimmelten sechs Kinder Von eilf zu zwei Jahren Um ein Mädchen von schöner Gestalt Mittlerer Größe, die ein simples weißes Kleid Mit blassroten Schleifen an Arm und Brust anhatte Sie hielt ein schwarzes Brot Und schnitt ihren kleinen ringsherum Jedem sein Stück Nach Proportion ihres Alters und Appetits ab Gab's jedem mit solcher Freundlichkeit Und jedes rief so ungekünstet sein Danke Indem es mit den kleinen Händchen Lange in die Höhe gereicht hatte Ehe es noch abgeschnitten war Und nun mit seinem Abendbrote vergnügt Entweder wegsprang Oder nach seinem stillen Charakter Gelassen davon ging Nach dem Hof Tore zu Um die Fremden und die Kutsche zu sehen Darin Lotte wegfahren sollte Ich bitte um Vergebung Sagte sie Daß ich sie herein bemühe Und die Frauenzimmer warten lasse Über dem Anziehen und allerlei Bestellungen Fürs Haus in meiner Abwesenheit Habe ich vergessen, meinen Kindern Ihr Vesperbrot zu geben Und sie wollen von niemandem Brot geschnitten haben Als von mir Ich machte ihr ein unbedeutendes Kompliment Meine ganze Seele ruhte auf der Gestalt Dem Tone, dem Betragen Und ich hatte eben Zeit, mich von der Überraschung zu erholen Als sie in die Stube lief, ihre Handschuhe und den Fächer zu holen Die Kleinen sahen mich in einiger Entfernung So von der Seite an Und ich ging auf das Jüngste los Daß ein Kind von der glücklichsten Gesichtsbildung war Es sog sich zurück Als eben Lotte zur Türe herauskam Und sagte Louis, gib dem Herrn Vetter eine Hand Das tat der Knabe sehr freimütig Und ich konnte mich nicht enthalten Ihn, ungeachtet seines kleinen Rotznäschens, herzlich zu küssen Vetter, sagte ich, indem ich ihr die Hand reichte Glauben Sie, daß ich des Glücks wert sei, mit Ihnen verwandt zu sein? Oh, sagte sie mit einem leichtfertigen Lächeln Unsere Vetterschaft ist sehr weitläufig Und es wäre mir leid, wenn Sie der Schlimmste drunter sein sollten Im Gehen gab sie Sophien, der ältesten Schwester nach ihr Einem Mädchen von ungefähr elf Jahren den Auftrag Wohl auf die Kinder acht zu haben Und den Papa zu grüßen, wenn er vom Spazierritte nach Hause käme Den Kleinen sagte sie, sie sollten ihrer Schwester Sophie folgen Als wenn sie selber wäre, das denn auch einige ausdrücklich versprachen Eine kleine, naseweise Blondine aber, von ungefähr sechs Jahren, sagte Du bist's doch nicht, Lottchen, wir haben dich doch lieber Die zwei ältesten Knaben waren hinten auf die Kutsche geklettert Und auf mein Vorbitten erlaubte sie ihnen, bis vor den Wald mitzufahren Wenn sie versprächen, sich nicht zu necken und sich recht festzuhalten Wir hatten uns kaum zurechtgesetzt Der andere mit viel Heftigkeit und Leichtsinn tat Sie ließ die Kleinen noch einmal grüßen Und wir fuhren weiter Die Base fragte, ob sie mit dem Buche fertig wäre, das sie ihr neulich geschickt hätte Nein, sagte Lotte, es gefällt mir nicht Sie können's wieder haben Das vorige war auch nicht besser Ich erstaunte, als ich fragte, was es für Bücher wären Und sie mir antwortete Ich fand so viel Charakter in allem, was sie sagte Ich sah mit jedem Wort neue Reize Neue Strahlen des Geistes aus ihren Gesichtszügen hervorbrechen Die sich nach und nach vergnügt zu entfalten schienen Weil sie an mir fühlte, dass ich sie verstand Wie ich jünger war, sagte sie, liebte ich nicht so sehr als Romane Weiß Gott, wie wohl mir's war, wenn ich mich sonntags in so ein Eckchen setzen Und mit ganzem Herzen an dem Glück und Unstern einer Miss Jenny teilnehmen konnte Ich leugne auch nicht, dass die Art noch einige Reize für mich hat Doch da ich so selten an ein Buch komme So muss es auch recht nach meinem Geschmack sein Und der Autor ist mir der Liebste, indem ich meine Welt wiederfinde Bei dem es zugeht wie um mich Und dessen Geschichte mir doch so interessant und herzlich wird Als mein eigen häuslich Leben Das freilich kein Paradies Aber doch im Ganzen eine Quelle unsäglicher Glückseligkeit ist Ich bemühte mich, meine Bewegungen über diese Worte zu verbergen Das ging freilich nicht weit Denn da ich sie mit solcher Wahrheit im Vorbeigehen Vom Landpriester von Wakefield, vom XY reden hörte Kam ich ganz außer mich, sagte ihr alles, was ich musste Und bemerkte erst nach einiger Zeit Da Lotte das Gespräch an die anderen wendete Dass diese die Zeit über mit offenen Augen Als säße sie nicht da, da gesessen hatten Die Base sah mich mehr als einmal mit einem spöttischen Näschen an Darin mir aber nichts gelegen war Das Gespräch fiel aufs Vergnügen am Tanzen Wenn diese Leidenschaft ein Fehler ist, sagte Lotte So gestehe ich Ihnen gern Ich weiß mir nichts übers Tanzen Und wenn ich was im Kopf habe Und mir auf meinem verstimmten Gravier Einen Kontretanz vortrommle So ist alles wieder gut Wie ich mich unter dem Gespräch In den schwarzen Augen weidete Wie die lebendigen Lippen Und die frischen, munteren Wangen Meine ganze Seele anzogen Wie ich in den herrlichen Sinn ihrer Rede Ganz versunken Oft gar die Worte nicht hörte Mit denen sie sich ausdrückte Davon hast du eine Vorstellung Weil du mich kennst Kurz Ich stieg aus dem Wagen wie ein Träumender Als wir vor dem Lusthause Stille hielten Und war so in Träumen Rings in der dämmernden Welt verloren Dass ich auf die Musik kaum achtete Die uns von dem erleuchteten Saal herunter Entgegenschallte Die zwei Herren Audran Und ein gewisser N.N. Wer behält alle diese Namen? Die der Base und Lottens Tänzer waren Empfingen uns am Schlage Bemächtigten sich ihrer Frauenzimmer Und ich führte das meinige hinauf Wir schlangen uns In Menuet Umeinander herum Ich forderte ein Frauenzimmer Nach dem anderen auf Und just die Unleidlichsten Konnte nicht dazu kommen Einem die Hand zu reichen Und ein Ende zu machen Lotte und ihr Tänzer fingen Einen Englischen an Und wie wohl mir's war Als sie auch in der Reihe Die Figur mit uns anfing Magst du fühlen Tanzen muss man sie sehen Siehst du Sie ist so mit ganzem Herzen Und mit ganzer Seele dabei Ihr ganzer Körper Eine Harmonie So sorglos So unbefangen Als wenn das eigentlich alles wäre Als wenn sie sonst nichts dächte Nichts empfände Und in dem Augenblicke gewiss Schwindet alles andere vor ihr Ich bat sie um den zweiten Kontretanz Sie sagte mir den dritten zu Und mit der liebenswürdigsten Freimütigkeit Von der Welt Versicherte sie mir Dass sie herzlich gern deutsch tanze Es ist hier so Mode Fuhr sie fort Dass jedes Paar Das zusammengehört Beim Deutschen zusammenbleibt Und mein Chapeau Walzt schlecht Und dankt mir's Wenn ich ihm die Arbeit erlasse Ihr Frauenzimmer Kann's auch nicht Und mag nicht Und ich habe im Englischen gesehen Dass sie gut walzen Wenn sie nun mein sein wollen Fürs Deutsche So gehen sie Und bitten sich's Von meinem Herrn aus Und ich will Zu ihrer Dame gehen Ich gab ihr die Hand darauf Und wir machten aus Dass ihr Tänzer Inzwischen meine Tänzerin Unterhalten sollte Nun ging's an Und wir ergätzten uns Eine Weile An mannigfaltigen Schlingungen der Arme Mit welchem Reize Mit welcher Flüchtigkeit Bewegte sie sich Und da wir nun Gar ans Walzen kamen Und wie die Sphären Umeinander herumrollten Ging's freilich anfangs Weil's die wenigsten können Ein bisschen bunt durcheinander Wir waren klug Und ließen sie austoben Und als die Ungeschicktesten Den Plan geräumt hatten Fielen wir ein Und hielten mit noch einem Paare Mit Audran und seiner Tänzerin Wacke aus Nie ist mir so leicht Vom Flecke gegangen Ich war kein Mensch mehr Das liebenswürdigste Geschöpf In den Armen zu haben Und mit ihr herum zu fliegen Wie Wetter Das alles ringsumher verging Und Wilhelm Um ehrlich zu sein Tate ich aber doch Den Schwur Dass ein Mädchen Das ich liebte Auf das ich Ansprüche hätte Mir nie mit einem anderen Walzen sollte Als mit mir Und wenn ich drüber Zugrunde gehen müsste Du verstehst mich Wir machten einige Touren Gehend im Saal Um zu verschnaufen Dann setzte sie sich Und die Orangen Die ich beiseite gebracht hatte Die nun die einzigen Noch übrigen waren Taten vortreffliche Wirkung Nur dass mir Mit jedem Schnittchen Dass sie einer unbescheidenen Nachbarin Ehrenhalber zuteilte Ein Stich durchs Herz ging Beim dritten englischen Tanz Waren wir das zweite Paar Wie wir die Reihe durchtanzten Und ich weiß Gott Mit wie viel Wonne An ihrem Arm und Auge hing Das voll vom wahrsten Ausdruck Des offensten, reinsten Vergnügens war Kommen wir an eine Frau Die mir wegen ihrer liebenswürdigen Miene Auf einem nicht mehr ganz jungen Gesichte Merkwürdig gewesen war Sie sieht Lotten lächelnd an Hebt einen trauernden Finger auf Und nennt den Namen Albert Zweimal im Vorbeifliegen Mit viel Bedeutung Wer ist Albert? Sagte ich zu Lotten Wenn's nicht Vermessenheit ist Zu fragen Sie war im Begriff zu antworten Als wir uns scheiden mussten Um die große Achte zu machen Und mich dünkte einiges Nachdenken Auf ihrer Stirn zu sehen Als wir so voreinander vorbeikreuzten Was soll ich's ihnen leugnen? Sagte sie Indem sie mir die Hand Zur Promenade bot Albert ist ein braver Mensch Dem ich so gut als verlobt bin Nun war mir das nichts Neues Denn die Mädchen hatten mir's Auf dem Wege gesagt Und war mir doch so ganz neu Weil ich es noch nicht im Verhältnis Auf sie, die mir in so wenig Augenblicken So wert geworden war Gedacht hatte Genug ich verwirrte mich Vergaß mich Und kam zwischen das unrechte Paar hinein Dass alles drunter und drüber ging Und Lottens ganze Gegenwart Und zerren und ziehen nötig war Um es schnell wieder in Ordnung zu bringen Der Tanz war noch nicht zu Ende Als die Blitze, die wir schon lange Am Horizonte leuchten gesehen Und die ich immer für Wetterkühlen ausgegeben hatte Viel stärker zu werden anfingen Und der Donner die Musik überstimmte Drei Frauenzimmer liefen aus der Reihe Denen ihre Herren folgten Die Unordnung wurde allgemein Und die Musik hörte auf Es ist natürlich, wenn uns ein Unglück Oder etwas Schreckliches im Vergnügen überrascht Dass es stärkere Eindrücke auf uns macht Als sonst Teils wegen des Gegensatzes Der sich so lebhaft empfinden lässt Teils und noch mehr Weil unsere Sinne einmal der Fühlbarkeit geöffnet sind Und also desto schneller einen Eindruck annehmen Diesen Ursachen Muss ich die wunderbaren Grimassen zuschreiben In die ich mehrere Frauenzimmer ausbrechen sah Die Klügste setzte sich in eine Ecke Mit dem Rücken gegen das Fenster Und hielt die Ohren zu Eine andere kniete vor ihr nieder Und verbarg den Kopf in der ersten Schoß Eine dritte schob sich zwischen beide hinein Und umfasste ihre Schwesterchen mit tausend Tränen Einige wollten nach Hause Andere, die noch weniger wussten, was sie taten Hatten nicht so viel Besinnungskraft Den Keckheiten unserer jungen Schlucker zu steuern Die sehr beschäftigt zu sein schienen Alle die ängstlichen Gebete Die dem Himmel bestimmt waren Von den Lippen der schönen Bedrängten wegzufangen Einige unserer Herren hatten sich hinabbegeben Um ein Pfeifchen in Ruhe zu rauchen Und die übrige Gesellschaft schlug es nicht aus Als die Wirtin auf den klugen Einfall kam Uns ein Zimmer anzuweisen Das Läden und Vorhänge hätte Kaum waren wir da angelangt Als Lotte beschäftigt war Einen Kreis von Stühlen zu stellen Und als sich die Gesellschaft auf ihre Bitte gesetzt hatte Den Vortrag zu einem Spiele zu tun Ich sah manchen, der in Hoffnung Auf ein saftiges Pfand sein Mäulchen spitzte Und seine Glieder reckte Wir spielen zählend, sagte sie Nun gebt Acht Ich geh im Kreise herum Von der Rechten zu Linken Und so zählt ihr auch ringsherum Jeder die Zahl, die an ihn kommt Und das muss gehen wie ein Lauffeuer Und wer stockt oder sich irrt Kriegt eine Ohrfeige Und so bis tausend Nun war das lustig anzusehen Sie ging mit ausgestrecktem Arm im Kreise herum Eins fing der erste an Der Nachbar Zwei Drei Der folgende Und so fort Dann fing sie an Geschwinder zu gehen Immer geschwinder Da versaß einer Patsch Eine Ohrfeige Und über das Gelächter Der folgende auch Patsch Und immer geschwinder Und ich selbst kriegte Zwei Maulschellen Und glaubte mit innigem Vergnügen Zu bemerken, dass sie stärker seien Als sie sie den übrigen Zuzumessen pflegte Ein allgemeines Gelächter Und Geschwärm Endigte das Spiel Ehe noch das tausend Ausgezählt war Die Vertrautesten Zogen einander beiseite Das Gewitter war vorüber Und ich Schatten ans Fenster Es donnerte abseitwärts Und der herrliche Regen Säuselte auf das Land Und der erquickenste Wohlgeruch Stieg in aller Fülle Einer warmen Luft Zu uns auf Sie stand auf ihren Ellenbogen Gestützt Ihr Blick durchdrang die Gegend Sie sah den Himmel Und auf mich Ich sah ihr Auge Tränen voll Sie legte ihre Hand Auf die meinige Und sagte Klopstock Ich erinnerte mich Sogleich der herrlichen Ode Die ihr in Gedanken lag Und versank in dem Strome Von Empfindungen Den sie In dieser Losung Über mich ausgoss Ich ertrug's nicht Neigte mich Auf ihre Hand Und küsste sie Unter den wonnevollsten Tränen Und sah nach ihrem Auge wieder Edler Hättest du deine Vergötterung In diesem Blicke gesehen Und möchte ich nun Deinen so oft entweiten Namen Nie wieder nennen hören Am 19. Junius Wo ich neulich mit meiner Erzählung Geblieben bin Weiß ich nicht mehr Das weiß ich Dass es zwei Uhr des Nachts war Als ich zu Bette kam Und dass, wenn ich dir hätte Vorschwatzen können Statt zu schreiben Ich dich vielleicht Bis an den Morgen Aufgehalten hätte Was auf unserer Hereinfahrt Vom Balle geschehen ist Habe ich noch nicht erzählt Habe auch heute Keinen Tag dazu Es war der herrlichste Sonnenaufgang Der tröpfelnde Wald Und das erfrischende Feld Umher Unsere Gesellschafterinnen Nickten ein Sie fragte mich Ob ich nicht auch Von der Partie sein wollte Ihretwegen Sollte ich unbekümmert sein Solange ich diese Augen Offen sehe Sagte ich Und sah sie fest an So lange hat's Keine Gefahr Und wir haben beide Ausgehalten Bis an ihr Tor Da ihr die Magd Leise aufmachte Und auf ihr Fragen Versicherte Dass Vater und Kleine Wohl seien Und alle noch schliefen Da verließ ich sie Mit der Bitte Sie selbigen Tags Noch sehen zu dürfen Sie gestand mir's zu Und ich bin gekommen Und seit der Zeit Können Sonne, Mond Und Sterne Geruhig ihre Wirtschaft Treiben Ich weiß weder Das Tag Noch das Nacht ist Und die ganze Welt Verliert sich Um mich her Am 21. Junius Ich lebe so glückliche Tage Wie sie Gott Seinen Heiligen aufspart Und mit mir mag werden Was will So darf ich nicht sagen Dass ich die Freuden Die reinsten Freuden Des Lebens Nicht genossen habe Du kennst Mein Wahlheim Dort bin ich Völlig etabliert Von da habe ich Nur eine halbe Stunde Zu lotten Dort fühl ich Mich selbst Und alles Glück Das dem Menschen Gegeben ist Hätte ich gedacht Hätte ich gedacht Zu breiten Neue Entdeckungen Zu machen Herum zu schweifen Und dann wieder Über den inneren Trieb Sich der Einschränkung Willig zu ergeben In dem Gleise Der Gewohnheit So hinzufahren Und sich weder Um rechts Noch um links Zu bekümmern Es ist wunderbar Wie ich hierher kam Und vom Hügel In das schöne Tal Schaute Wie es mich Rings umher Anzog Dort das Wäldchen Ach, könntest du Dich in seine Schatten Mischen Dort die Spitze Des Berges Ach, könntest du Von da Die weite Gegend Überschauen Die ineinander Geketteten Hügel Und vertraulichen Täler Wo könnte ich Mich in ihnen Verlieren Ich eilte hin Und kehrte zurück Und hatte nicht Gefunden Was ich hoffte Oh, es ist Mit der Ferne Wie mit der Zukunft Ein großes Dämmern Des Ganzes Ruht vor Unserer Seele Unsere Empfindung Verschwimmt darin Wie unser Auge Und wir sehnen uns Ach, unser ganzes Wesen hinzugeben Uns mit aller Wonne Eines einzigen Großen Herrlichen Gefühls Ausfüllen zu lassen Und ach, wenn wir Hinzueilen Wenn das dort Nun Hier wird Ist alles Vor wie nach Und wir stehen In unserer Armut In unserer Eingeschränktheit Und unsere Seele Lechzt nach Entschlüpftem Labsaal So sehnt sich Der unruhigste Vagabund zuletzt Wieder nach Seinem Vaterlande Und findet In seiner Hütte An der Brust Seiner Gattin In dem Kreise Seiner Kinder In den Geschäften Zu ihrer Erhaltung Die Wonne Die er In der weiten Welt Vergeben Suchte Wenn ich des Morgens Mit Sonnenaufgange Hinausgehe Nach meinem Wahlheim Und dort im Wirtsgarten Mir meine Zuckererbsen Selbst pflücke Mich hinsetze Sie abfädne Und dazwischen In meinem Homer lese Wenn ich in der kleinen Küche Mir einen Topf wähle Mir Butter aussteche Schoten ans Feuer stelle Zudecke Und mich dazusetze Sie manchmal umzuschütteln Da fühle ich so lebhaft Wie die übermütigen Freier Der Penelope Ochsen und Schweineschlachten Zerlegen und Braten Es ist nichts Das mich so Mit einer stillen Wahren Empfindung Ausfüllte Als die Züge Patriarchalischen Lebens Die ich Gott sei Dank Ohne Affektation In meine Lebensart Verweben kann Wie wohl ist mir's Dass mein Herz Die simple Harmlose Wonne Des Menschen Fühlen kann Der ein Krauthaupt Auf seinen Tisch bringt Dass er selber gezogen Und nun nicht Den Kohl allein Sondern all die guten Tage Den schönen Morgen Da er ihn pflanzte Die lieblichen Abende Da er ihn begoss Und da er an dem Fortschreitenden Wachstum Seine Freude hatte Alle in einem Augenblicke Wieder mitgenießt Am 29. Junius Vorgestern kam der Medikus Hier aus der Stadt hinaus Zum Amtmann Und fand mich auf der Erde Unter Lottens Kindern Wie einige auf mir herumkrabbelten Andere mich neckten Und wie ich sie kitzelte Und ein großes Geschrei Mit ihnen erregte Der Doktor Der eine sehr dogmatische Drahtpuppe ist Unterm Reden Seine Manschetten In Falten legt Und einen Kräusel Ohne Ende herauszupft Fand dieses Unter der Würde Eines gescheiten Menschen Das merkte ich An seiner Nase Ich ließ mich Aber in nichts stören Ließ ihn Sehr vernünftige Sachen Abhandeln Und baute den Kindern Ihre Kartenhäuser wieder Die sie zerschlagen hatten Auch ging er darauf In der Stadt herum Und beklagte Dass Amtmannskinder Wären so schon Ungezogen genug Der Werther Verderbe sie nun völlig Ja, lieber Wilhelm Meinem Herzen Sind die Kinder Am nächsten Auf der Erde Wenn ich ihnen zusehe Und in dem kleinen Dinge Die Keime Aller Tugenden Aller Kräfte sehe Die sie einmal So nötig Brauchen werden Wenn ich in dem Eigensinn Künftige Standhaftigkeit Und Festigkeit Des Charakters In dem Mutwillen Guten Humor Und Leichtigkeit Über die Gefahren der Welt Und hin zu schlüpfen Untertanen Sie sollen keinen Willen haben Haben wir denn keinen Und wo liegt das Vorrecht Weil wir älter sind Und gescheiter Guter Gott von deinem Himmel Alte Kinder siehst du Und junge Kinder Und nichts weiter Und an welchen du mehr Freude hast Das hat dein Sohn Schon lange verkündigt Aber sie glauben an ihn Und hören ihn nicht Das ist auch was Altes Und bilden ihre Kinder Nach sich und Adieu, Wilhelm Ich mag darüber Nicht weiterer dotieren Am ersten Julius Was Lotte einem Kranken sein muss Fühl ich an meinem eigenen Armen Herzen Das Übler dran ist Als manches Das auf dem Siegbette Verschmachtet Sie wird einige Tage In der Stadt Bei einer rechtschaffenen Frau zubringen Die sich nach der Aussage Der Ärzte Ihrem Ende naht Und in diesen letzten Augenblicken Lottin um sich haben will Ich war vorige Woche mit ihr Den Pfarrer von Estee Zu besuchen Ein Örtchen Das eine Stunde Seitwärts Im Gebirge liegt Wir kamen Gegen vier dahin Lotte hatte Ihre zweite Schwester Mitgenommen Als wir in den Mit zwei hohen Nussbäumen Überschatteten Pfarrhof traten Saß der gute alte Mann Auf einer Bank Vor der Haustür Und da er Lottin sah Wart er wie neu belebt Vergaß seinen Knotenstock Und wagte sich auf Ihr entgegen Sie lief hin zu ihm Nötigte ihn Sich niederzulassen Indem sie sich zu ihm setzte Brachte viele Grüße Von ihrem Vater Herzte seinen garstigen Schmutzigen Jüngsten Buben Das Quakelchen Seines Alters Du hättest sie sehen sollen Wie sie den Alten Beschäftigte Wie sie ihre Stimme Erhob Um seinen halbtauben Ohren vernehmlich zu werden Wie sie ihm von jungen Robusten Leuten erzählte Die unvermutet gestorben wären Von der Vortrefflichkeit Des Karlsbades Und wie sie seinen Entschluß lobte Künftigen Sommer hinzugehen Wie sie fand Dass er viel besser aussehe Viel muntrer sei Als das letzte Mal Da sie ihn gesehen Ich hatte indes Der Frau Pfarrerin Meine Höflichkeiten gemacht Der Alte wurde ganz munter Und da ich nicht umhin konnte Die schönen Nussbäume zu loben Die uns so lieblich beschatteten Fing er an Uns wie wohl mit einiger Beschwerlichkeit Die Geschichte davon zu geben Den Alten, sagte er Wissen wir nicht Wer den gepflanzt hat Einige sagen dieser Andere jener Der jüngere aber dort hinten Ist so alt als meine Frau Im Oktober Fünfzig Jahr Ihr Vater pflanzte ihn des Morgens Als sie gegen Abend geboren wurde Er war mein Vorfahr Im Amt Und wie lieb ihm der Baum war Ist nicht zu sagen Mir ist er es gewiß Nicht weniger Meine Frau saß darunter Auf einem Balken und strickte Da ich vor siebenundzwanzig Jahren Als ein armer Student Zum ersten Male Hier in den Hof kam Lotte fragte nach seiner Tochter Es hieß Sie sei mit Herrn Schmidt Auf die Wiese hinaus Zu den Arbeitern Und der Alte Fuhr in seiner Erzählung fort Wie sein Vorfahr Ihn lieb gewonnen Und die Tochter dazu Und wie er erst sein Vicar Und dann sein Nachfolger geworden Die Geschichte war nicht lange zu Ende Als die Jungferpfarrerin Mit dem sogenannten Herrn Schmidt Durch den Garten herkam Sie bewillkommnete Lotten Mit herzlicher Wärme Und ich muss sagen Sie gefiel mir nicht übel Eine rasche, wohlgewachsene Brünette Die einen die kurze Zeit Über auf dem Lande wohl Unterhalten hätte Ihr Liebhaber Denn als solchen Stellte sich Herr Schmidt gleich dar Ein feiner Doch stiller Mensch Der sich nicht In unsere Gespräche Mischen wollte Ob ihn gleich Lotte immer hereinzog Was mich Am meisten betrübte war Dass ich an seinen Gesichtszügen Zu bemerken schien Es sei mehr Eigensinn Und übler Humor Als Eingeschränktheit Des Verstandes Der ihm sich Mitzuteilen hinderte In der Folge Wart dies leider nur zu deutlich Denn als Friederike Beim Spazierengehen Mit Lotten Und gelegentlich Auch mit mir ging Wurde des Herrn Angesicht Das ohne dies Einer bräunlichen Farbe war So sichtlich verdunkelt Dass es Zeit war Dass Lotte mich Beim Ärmel zupfte Und mir zu verstehen gab Dass ich mit Friederiken Zuartig getan Nun verdrießt mich Nichts mehr Als wenn die Menschen Einander plagen Am meisten Wenn junge Leute In der Blüte des Lebens Da sie am offensten Für alle Freuden Sein könnten Einander Die paar guten Tage Mit Fratzen Verderben Und nur erst zu spät Das Unersetzliche Ihrer Verschwendung Einsehen Mich Wurmte das Und ich konnte Nicht umhin Da wir gegen Abend In den Pfarrhof Zurückkehrten Und an einem Tisch Milch aßen Und das Gespräch Auf Freude Und Leid Der Welt Sich wendete Den Faden Zu ergreifen Und recht herzlich Gegen die üble Laune Zu reden Wir Menschen Beklagen uns Oft Fing ich an Dass der guten Tage So wenig sind Und der schlimmen So viel Und wie mich Dünkt Meist Mit Unrecht Wenn wir immer Ein offenes Herz Hätten Das Gute Zu genießen Das uns Gott Für jeden Tag Bereitet Wir würden als dann Auch Kraft genug Haben Das Übel zu tragen Wenn es kommt Wir haben aber Unser Gemüt Nicht in unserer Gewalt Versetzte die Pfarrerin Wie viel Hängt vom Körper ab Wenn einem Nicht wohl ist Ist's einem Überall Nicht recht Ich gestand Dir das ein Wir wollen es Also Fuhr ich fort Als eine Krankheit Ansehen Und fragen Ob dafür Kein Mittel ist Das lässt sich hören Sagte Lotte Ich glaube wenigstens Dass viel von uns Abhängt Ich weiß es an mir Wenn mich etwas neckt Und mich verdrießlich Machen will Springe ich auf Und singe ein paar Kontretänze Den Garten Auf und Ab Gleich ist's weg Das war's Was ich sagen wollte Versetzte ich Es ist mit der üblen Laune Völlig Wie mit der Trägheit Denn es ist Eine Art von Trägheit Unsere Natur Hängt sehr dahin Und doch Wenn wir nur einmal Die Kraft haben Uns zu ermannen Geht uns die Arbeit Frisch von der Hand Und wir finden In der Tätigkeit Ein wahres Vergnügen Friederike war sehr aufmerksam Und der junge Mensch Wandte mir ein Dass man nicht Herr Über sich selbst sei Und am wenigsten Über seine Empfindungen Gebieten könne Es ist hier die Frage Von einer unangenehmen Empfindung Versetzte ich Die doch jedermann Gerne los ist Und niemand weiß Wie weit seine Kräfte gehen Bis er sie versucht hat Gewiß Wer krank ist Wird bei allen Ärzten Herumfragen Und die größten Resignationen Die bittersten Arzneien Wird er nicht abweisen Um seine gewünschte Gesundheit Zu erhalten Ich bemerkte Dass der ehrliche Alte Sein Gehör anstrengte Um an unserem Diskurse Teilzunehmen Ich erhob die Stimme Indem ich die Rede Gegen ihn wandte Man predigt Gegen so viele Laster Sagte ich Ich habe noch nie gehört Dass man gegen die üble Laune Vom Predigtstuhle Gearbeitet hätte Das müssten die Stadtpfarrer tun Sagte er Die Bauern haben keinen bösen Humor Doch könnte es auch zuweilen Nicht schaden Es wäre eine Lektion Für seine Frau Wenigstens Und für den Herrn Amtmann Die Gesellschaft lachte Und er herzlich mit Bis er in einen Husten verfiel Der unseren Diskurs Eine Zeit lang unterbrach Darauf denn der junge Mensch Wieder das Wort nahm Sie nannten den bösen Humor Ein Laster Mich deucht Das ist übertrieben Mitnichten gab ich zur Antwort Wenn das womit man sich selbst Und seinem Nächsten schadet Diesen Namen verdient Ist es nicht genug Dass wir einander Nicht glücklich machen können Müssen wir auch noch einander Das Vergnügen rauben Dass jedes Herz Sich noch manchmal Selbst gewähren kann Und nennen Sie mir den Menschen Der übler Laune ist Und so brav dabei Sie zu verbergen Sie allein zu tragen Ohne die Freude Um sich her zu zerstören Oder ist sie nicht vielmehr Ein innerer Unmut Über unsere eigene Unwürdigkeit Ein Missfallen an uns selbst Das immer mit einem Neide verknüpft ist Der durch eine törichte Eitelkeit Aufgehetzt wird Wir sehen glückliche Menschen Die wir nicht glücklich machen Und das ist unerträglich Lotte lächelte mich an Da sie die Bewegung sah Mit der ich redete Und eine Träne in Frederikens Auge Spornte mich fortzufahren Wehe denen, sagte ich Die sich der Gewalt bedienen Die sie über ein Herz haben Um ihm die einfachen Freuden zu rauben Die aus ihm selbst hervorkeimen Alle Geschenke Alle Gefälligkeiten der Welt Ersetzen nicht einen Augenblick Vergnügen an sich selbst Den uns Eine neidische Unbehaglichkeit Unseres Tyrannen Vergelt hat Mein ganzes Herz war voll In diesem Augenblicke Die Erinnerung So manches Vergangenen Drängte sich an meine Seele Und die Tränen Kamen mir in die Augen Wer sich das nur täglich sagte Rief ich aus Du vermagst nichts Auf deine Freunde Als ihnen ihre Freuden Zu lassen Und ihr Glück Zu vermehren Indem du es mit ihnen genießest Vermagst du Wenn ihre innere Seele Von einer ängstigenden Leidenschaft Gequält Vom Kummer zerröttet ist Ihnen einen Tropfen Linderung zu geben Und wenn die letzte Bankste Krankheit Dann über das Geschöpf herfällt Das du in blühenden Tagen Untergraben hast Und sie nun da liegt In dem erbärmlichsten Ermatten Das Auge gefühllos Gen Himmel sieht Der Todesschweiß Auf der blassen Stirne Abwechselt Und du vor dem Bette Stehst wie Ein Verdammter In dem innigsten Gefühl Dass du nichts vermagst Mit deinem ganzen Vermögen Und die Angst Dich inwendig krampft Dass du alles hingeben möchtest Dem untergehenden Geschöpfer Einen Tropfen Stärkung Einen Funken Mut Einflößen zu können Die Erinnerung Einer solchen Szene Wobei ich Gegenwärtig war Fiel mit ganzer Gewalt Bei diesen Worten Über mich Ich nahm das Schnupftuch Vor die Augen Und verließ die Gesellschaft Und nur Lottens Stimme Die mir rief Wir wollten fort Brachte mich Zu mir selbst Und wie sie mich Auf dem Wege Schallt Über den zu warmen Anteil an allem Und dass ich drüber Zugrunde gehen würde Dass ich mich Schonen sollte Oh, der Engel Um deinet Willen Muss ich leben Am 6. Julius Sie ist immer Um ihre sterbende Freundin Und ist immer dieselbe Immer das gegenwärtige Holde Geschöpf Das, wo sie hinsieht Schmerzen lindert Und glückliche macht Sie ging gestern Abend Mit Mariannen Und dem kleinen Malchen Spazieren Ich wusste es Und traf sie an Und wir gingen zusammen Nach einem Wege Von anderthalb Stunden Kamen wir Gegen die Stadt zurück An den Brunnen Der mir so wert Und nun tausendmal Wärter ist Lotte setzte sich Aufs Mäuerchen Wir standen vor ihr Ich sah umher Ach, und die Zeit Da mein Herz so allein war Lebte wieder vor mir auf Lieber Brunnen Sagte ich Seither habe ich Nicht mehr An deiner Kühle geruht Habe in eilendem Vorübergehen Dich manchmal Nicht angesehen Ich blickte hinab Und sah Dass Malchen Mit einem Glase Wasser Sehr beschäftigt Heraufstieg Ich sah Lotten an Und fühlte alles Was ich an ihr habe In dem Kommt Malchen Mit einem Glase Marianne Wollt es ihr abnehmen Nein Rief das Kind Mit dem süßesten Ausdrucke Nein Lottchen Du sollst Zuerst trinken Ich wart Ich wart über die Wahrheit Über die Güte Womit sie das ausrief So entzückt Dass ich meine Empfindung Mit nichts ausdrücken konnte Als ich nahm das Kind Von der Erde Und küßte es lebhaft Das zugleich zu schreien Und zu weiden anfing Sie haben übel getan Sagte Lotte Ich war betroffen Komm Malchen Fuhr sie fort Indem sie es bei der Hand nahm Und die Stufen hinabführte Da wasche dich aus der frischen Quelle Geschwind Geschwind Da tut's nichts Wie ich so dastand und zusah Mit welcher Emsigkeit Das Kleine mit seinen nassen Händchen Die Backen rieb Mit welchem Glauben Dass durch die Wunderquelle Alle Verunreinigung abgespült Und die Schmach abgetan würde Und einen hässlichen Bart zu kriegen Wie Lotte sagte Es ist genug Und das Kind doch immer eifrig fortwusch Als wenn viel mehr täte als wenig Ich sage dir, Wilhelm Ich habe mit mehr Respekt Nie einer Tauffhandlung beigewohnt Und als Lotte heraufkam Hätte ich mich gern vor ihr niedergeworfen Wie vor einem Propheten Der die Schulden einer Nation weggeweiht hat Des Abends konnte ich nicht umhin In der Freude meines Herzens Den Vorfall einem Manne zu erzählen Dem ich Menschensinn zutraute Weil er Verstand hat Aber wie kam ich an Er sagte, das sei sehr übel von Lotten gewesen Man solle den Kindern nichts weismachen Dergleichen gebe zu unzähligen Irrtümern Und Aberglauben Anlass Wovor man die Kinder frühzeitig bewahren müsse Nun fiel mir ein, dass der Mann Vor acht Tagen hatte taufen lassen Drum ließ ich's vorbeigehen Und blieb in meinem Herzen der Wahrheit getreu Wir sollen es mit den Kindern machen Wie Gott mit uns Der uns am glücklichsten macht Wenn er uns in freundlichem Wahne So hintaumeln lässt Am 8. Julius Was man ein Kind ist Was man nach so einem Blicke geizt Was man ein Kind ist Wir waren nach Walheim gegangen Die Frauenzimmer fuhren hinaus Und während unserer Spaziergänge Glaubte ich in Lottens schwarzen Augen Ich bin ein Tor, verzeih mir's Du solltest sie sehen, diese Augen Dass ich kurz bin Denn die Augen fallen mir zu Vor Schlaf Siehe Die Frauenzimmer stiegen ein Da standen um die Kutsche Der junge W. Selstatt Und Audran und ich Da ward aus dem Schlager geplaudert Mit den Kerlchen Die freilich leicht und lüftig genug waren Ich suchte Lottens Augen Ach, sie gingen von einem zum anderen Aber auf mich, mich, mich Der ganz allein auf sie resigniert Da stand Fiegeln sie nicht Mein Herz sagte ihr tausend Adieu Und sie sah mich nicht Die Kutsche fuhr vorbei Und eine Träne stand mir im Auge Ich sah ihr nach Und sah Lottens Kopfputz sich Zum Schlage herauslehnen Und sie wandte sich um zu sehen Ach, nach mir? Lieber In dieser Ungewissheit schwebe ich Das ist mein Trost Vielleicht hat sie sich nach mir umgesehen Vielleicht Gute Nacht Oh, was ich ein Kind bin Am 10. Julius Die alberne Figur, die ich mache Wenn in Gesellschaft von ihr gesprochen wird Solltest du sehen Wenn man mich nun gar fragt Wie sie mir gefällt Gefällt Das Wort hasse ich auf den Tod Was muss das für ein Mensch sein Dem Lotte gefällt Dem sie nicht Alle Sinne Alle Empfindungen ausfüllt Gefällt Neulich fragte mich einer Wie mir Osien Gefiele Am 11. Julius Frau M. ist sehr schlecht Ich bete für ihr Leben Weil ich mit Lottern dulde Ich sehe sie selten bei einer Freundin Und heute hat sie mir einen wunderbaren Vorfall erzählt Der alte M. ist ein geiziger, rangiger Filz Der seine Frau im Leben was rechts geplagt und eingeschränkt hat Doch hat sich die Frau immer durchzuhelfen gewusst Vor wenigen Tagen, als der Arzt ihr das Leben abgesprochen hatte Ließ sie ihren Mann kommen Lotte war im Zimmer Und redete ihn also an Ich muß dir eine Sache gestehen Die nach meinem Tode Verwirrung und Verdruss machen könnte Ich habe bisher die Haushaltung geführt So ordentlich und sparsam als möglich Allein du wirst mir verzeihen, dass ich dich diese 30 Jahre her hintergangen habe Du bestimmtest im Anfange unserer Heirat Ein geringes für die Bestreitung der Küche und anderer häuslichen Ausgaben Als unsere Haushaltung stärker wurde Unser Gewerbegröße Warst du nicht zu bewegen, mein Wochengeld nach dem Verhältnisse zu vermehren Kurz, du weißt, dass du in den Zeiten, da sie am größten waren, verlangtest, ich solle mit sieben Gulden die Woche auskommen Die habe ich denn ohne Widerrede genommen und mir den Überschuss wöchentlich aus der Losung geholt, da niemand vermutete, dass die Frau die Kasse bestehlen würde Ich habe nichts verschwendet und wäre auch, ohne es zu bekennen, getrost der Ewigkeit entgegengegangen Wenn nicht diejenige, die nach mir das Hauswesen zu führen hat, sich nicht zu helfen wissen würde Und du doch immer darauf bestehen könntest, deine erste Frau sei damit ausgekommen Ich redete mit Lotten über die unglaubliche Verblendung des Menschen-Sinns, dass einer nicht arg wohnen soll Dahinter müsse was anderes stecken, wenn eins mit sieben Gulden hinreicht, wo man den Aufwand vielleicht um zweimal zu viel sieht Aber ich habe selbst Leute gekannt, die des Propheten ewiges Ölkrüglein ohne Verwunderung in ihrem Hause angenommen hätten Am 13. Julius Nein, ich betriege mich nicht Ich lese in ihren schwarzen Augen wahre Teilnehmung an mir und meinem Schicksal Ja, ich fühle und darin darf ich meinem Herzen trauen, dass sie Oh, darf ich, kann ich den Himmel in diesen Worten aussprechen Dass sie mich liebt Mich liebt Und wie wert ich mir selbst werde Wie ich Dir darf ich's wohl sagen, du hast Sinn für so etwas Wie ich mich selbst anbete Seitdem sie mich liebt Ob das Vermessenheit ist oder Gefühl des wahren Verhältnisses Ich kenne den Menschen nicht, von dem ich etwas in Lottens Herzen fürchtete Und doch, wenn sie von ihrem Bräutigam spricht Mit solcher Wärme, solcher Liebe von ihm spricht Da ist mir's wie einem, der aller seiner Ehren und Würden entsetzt Und dem der Degen genommen wird Am 16. Julius Ach, wie mir das durch alle Adern läuft Wenn mein Finger unversehens den Irrigen berührt Wenn unsere Füße sich unter dem Tische begegnen Ich ziehe zurück wie vom Feuer Und eine geheime Kraft zieht mich wieder vorwärts Mir wird's so schwindlig vor allen Sinnen Oh, ihre Unschuld Ihre unbefangene Seele fühlt nicht Wie sehr mich die kleinen Vertraulichkeiten peinigen Wenn sie gar im Gespräch ihre Hand auf die meine gelegt Und im Interesse der Unterredung näher zu mir rückt Dass der himmlische Atem ihres Mundes meine Lippen erreichen kann Ich glaube zu versinken Wie vom Wetter gerührt Und Wilhelm, wenn ich mich jemals unterstehe Diesen Himmel, dieses Vertrauen Du verstehst mich Nein, mein Herz ist so verderb nicht Schwach, schwach genug Und ist das nicht verderb? Sie ist mir heilig Alle Begier schweigt in ihrer Gegenwart Ich weiß nie, wie mir ist, wenn ich bei ihr bin Es ist, als wenn die Seele sich mir in allen Nerven umkehrte Sie hat eine Melodie, die sie auf dem Klavier spielt Mit der Kraft eines Engels so simpel und so geistvoll Es ist ihr Leiblied Und mich stellt es von aller Pein, Verwirrung und Grillen her Wenn sie nur die erste Note davon greift Kein Wort von der Zauberkraft der alten Musik ist mir unwahrscheinlich Wie mich der einfache Gesang angreift Und wie sie ihn anzubringen weiß Oft zur Zeit, wo ich mir eine Kugel vor den Kopf schießen möchte Die Irrung und Finsternis meiner Seele zerstreut sich Und ich atme wieder freier Am 18. Julius Wilhelm Was ist unserem Herzen die Welt ohne Liebe? Was eine Zauberlaterne ist ohne Licht? Kaum bringst du das Lämpchen hinein So scheinen dir die buntesten Bilder an deine weiße Wand Und wenn's nichts wäre als das Als vorübergehende Phantome So macht's doch immer unser Glück Wenn wir wie frische Jungen davorstehen Und uns über die Wundererscheinungen entzücken Heuter konnte ich nicht zu lotten Eine unvermeidliche Gesellschaft hielt mich ab Was war zu tun? Ich schickte meinen Diener hinaus Nur um einen Menschen um mich zu haben Der ihr heute nahe gekommen wäre Mit welcher Ungeduld ich ihn erwartete Mit welcher Freude ich ihn wieder sah Ich hätte ihn gerne beim Kopf genommen und geküsst Wenn ich mich nicht geschämt hätte Man erzählt von dem bononischen Steine Dass er, wenn man ihn in die Sonne legt Ihre Strahlen anzieht Und eine Weile bei Nacht leuchtet So war mir's mit dem Burschen Das Gefühl, dass ihre Augen auf seinem Gesichte Seinen Backen, seinen Rockknöpfen Und dem Kragen am Soutour geruht hatten Machte mir das alles so heilig, so wert Ich hätte in dem Augenblick den Jungen Nicht um tausend Thaler gegeben Es war mir so wohl in seiner Gegenwart Bewahre dich, Gott, dass du darüber lachst Wilhelm, sind das Phantome, wenn es uns wohl ist? Den 19. Julius Ich werde sie sehen, rufe ich morgens aus Wenn ich mich ermundere Und mit aller Heiterkeit der schönen Sonne entgegenblicke Ich werde sie sehen Und da habe ich für den ganzen Tag keinen Wunsch weiter Alles, alles verschlingt sich in dieser Aussicht Den 20. Julius Eure Idee will noch nicht die meinige werden Dass ich mit dem Gesandten nach XY gehen soll Ich liebe die Subordination nicht sehr Und wir wissen alle, dass der Mann noch dazu Ein widriger Mensch ist Meine Mutter möchte mich gern in Aktivität haben Sagst du, das hat mich zu lachen gemacht Bin ich jetzt nicht auch aktiv? Und ist es im Grunde nicht einerlei Ob ich Erbsen zähle oder Linsen? Alles in der Welt läuft doch auf eine Lumperei heraus Und ein Mensch, der um anderer Willen Ohne dass es seine eigene Leidenschaft Sein eigenes Bedürfnis ist Sich um Geld oder Ehre oder sonst was abarbeitet Ist immer ein Tor Am 24. Julius Da dir so sehr daran gelegen ist Dass ich mein Zeichnen nicht vernachlässige Möchte ich lieber die ganze Sache übergehen Als dir sagen, dass seither wenig getan wird Noch nie war ich glücklicher Noch nie war meine Empfindung an der Natur Bis aufs Steinchen, aufs Gräschen herunter Voller und inniger Und doch Ich weiß nicht, wie ich mich ausdrücken soll Meine vorstellende Kraft ist so schwach Alles schwimmt und schwankt so vor meiner Seele Dass ich keinen Umriss packen kann Aber ich bilde mir ein Wenn ich Ton hätte oder Wachs So wollte ich's wohl herausbilden Ich werde auch Ton nehmen, wenn's länger wird Und kneten Und sollten's Kuchen werden Lottens Porträt habe ich dreimal angefangen Und habe mich dreimal prostituiert Das mich umso mehr verdrießt Weil ich vor einiger Zeit sehr glücklich im Treffen war Darauf habe ich denn ihren Schattenriss gemacht Und damit soll's mir gnügen Am 26. Julius Ja, liebe Lotte Ich will alles besorgen und bestellen Geben Sie mir nur mehr Aufträge Nur recht oft Um eins bitte ich Sie Keinen Sand mehr auf die Zettelchen, die Sie mir schreiben Heute führte ich es schnell nach der Lippe Und die Zähne knisterten mir Am 26. Julius Ich habe mir schon manchmal vorgenommen Sie nicht zu oft zu sehen Ja, wer das halten könnte Alle Tage unterlieg ich der Versuchung Und verspreche mir heilig Morgen willst du einmal wegbleiben Und wenn der Morgen kommt Finde ich doch wieder eine unwiderstehliche Ursache Und ehe ich's mich versehe Bin ich bei ihr Entweder sie hat des Abends gesagt Sie kommen doch morgen Wer könnte da wegbleiben Oder sie gibt mir einen Auftrag Und ich finde schicklich Ihr selbst die Antwort zu bringen Oder der Tag ist gar zu schön Ich gehe nach Wahlheim Und wenn ich nun da bin Ist noch eine halbe Stunde zu ihr Ich bin zu nah In der Atmosphäre So bin ich dort Meine Großmutter hatte ein Märchen Vom Magnetenberg Die Schiffe, die zu nahe kamen Wurden auf einmal alles Eisenwerks beraubt Die Nägel flogen dem Berge zu Und die armen Elenden scheiterten Zwischen den übereinander stürzenden Brettern Am 30. Julius Albert ist angekommen Und ich werde gehen Und wenn er der beste Der edelste Mensch wäre Unter dem ich mich in jeder Betrachtung Zu stellen bereit wäre So wär's unerträglich Ihn vor meinem Angesicht Im Besitz so vieler Vollkommenheiten zu sehen Besitz Genug, Wilhelm Der Bräutigam ist da Ein braver, lieber Mann Dem man gut sein muss Glücklicherweise war ich nicht beim Empfange Das hätte mir das Herz zerrissen Auch ist er so ehrlich Und hat Lotten in meiner Gegenwart Noch nicht dein einziges Mal geküsst Das lohnt ihm Gott Um des Respektswillen, den er vor dem Mädchen hat Muss ich ihn lieben Er will mir wohl Und ich vermute, das ist Lottens Werk Mehr als seiner eigenen Empfindung Denn darin sind die Weiber fein Und haben Recht Wenn sie zwei Verehrer in gutem Vernehmen Miteinander erhalten können Ist der Vorteil immer ihr So selten es auch angeht Indes kann ich Albertan meiner Achtung nicht versagen Seine gelassene Außenseite sticht gegen die Unruhe meines Charakters Sehr lebhaft ab Die sich nicht verbergen lässt Er hat viel Gefühl und weiß, was er an Lotten hat Er scheint wenig üble Laune zu haben Und du weißt, das ist die Sünde, die ich Ärger hasse am Menschen als alles andere Er hält mich für einen Menschen von Sinn Und meine Anhänglichkeit an Lotten Meine warme Freude, die ich an allen ihren Handlungen habe Vermehrt seinen Triumph Und er liebt sie nur desto mehr Ob er sie nicht manchmal mit kleiner Eifersüchtelei peinigt Das lasse ich dahingestellt sein Wenigstens würd ich an seinem Platze nicht ganz sicher vor diesem Teufel bleiben Dem sei nun, wie ihm wolle Meine Freude, bei Lotten zu sein, ist hin Soll ich das Torheit nennen? Oder Verblendung? Das braucht's Namen Erzähl's die Sache an sich Ich wusste alles, was ich jetzt weiß, ehe Albert kam Ich wusste, dass ich keine Prätention an sie zu machen hatte Macht er auch keine Das heißt, insofern es möglich ist, bei so viel Liebenswürdigkeit nicht zu begehren Und jetzt macht der Fratze grauße Augen Da der andere nun wirklich kommt Und ihm das Mädchen wegnimmt Ich beiße die Zähne aufeinander Und spotte über mein Elend Und spottete derer doppelt und dreifach Die sagen könnten, ich sollte mich resignieren Und weil es nun einmal nicht anders sein könnte Schafft mir diese Straumänner vom Halse Ich laufe in den Wäldern herum Und wenn ich zu Lotten komme Und Albert bei ihr sitzt im Gärtchen unter der Laube Und ich nicht weiter kann So bin ich ausgelassen närrisch Und fange viel Possen, viel verwirrtes Zeug an Um Gottes Willen, sagte mir Lotte heute Ich bitte sie, keine Szene wie die von gestern Abend Sie sind fürchterlich, wenn sie so lustig sind Unter uns Ich passe die Zeit ab, wenn er zu tun hat Wutsch, bin ich drauf Und da ist mir's immer wohl Wenn ich sie allein finde Am 8. August Ich bitte dich, lieber Wilhelm Es war gewiss nicht auf dich geredet Wenn ich die Menschen unerträglich schalt Die von uns Ergebung in unvermeidliche Schicksale fordern Ich dachte wahrlich nicht daran Dass du von ähnlicher Meinung sein könntest Und im Grunde hast du recht Nur eins, mein Bester In der Welt ist es sehr selten Mit dem Entweder-oder Getan Die Empfindungen und Handlungsweisen Schattieren sich so mannigfaltig Als Abfälle zwischen einer Habichts Und Stumpfnase sind Du wirst mir also nicht übel nehmen Wenn ich dir dein ganzes Argument einräume Und mich doch zwischen dem Entweder-oder durchzustehlen suche Entweder sagst du Hast du Hoffnung auf Lotten Oder du hast keine Gut, im ersten Falle suche sie durchzutreiben Suche die Erfüllung deiner Wünsche zu umfassen Im anderen Falle Ermanne dich Und suche einer elenden Empfindung loszuwerden Die alle deine Kräfte verzehren muss Bester Es ist wohlgesagt Und bald gesagt Und kannst du von dem Unglücklichen Dessen Leben unter einer schleichenden Krankheit Unaufhaltsam allmählich abstirbt Kannst du von ihm verlangen Er solle durch einen Dolchstoß Der Qual auf einmal ein Ende macht Und raubst das Übel, das ihm die Kräfte verzehrt Ihm nicht auch zugleich den Mut, sich davon zu befreien Zwar könntest du mir mit deinem Verwandten Gleichnisse antworten Wie er ließe sich nicht lieber den Arm abnehmen Und dass er durch Zaudern und Zagen Sein Leben aufs Spiel setzte Ich weiß nicht Und wir wollen uns nicht in Gleichnissen herumbeißen Genug Ja, Wilhelm Ich habe manchmal so einen Augenblick Aufsprengenden, abschüttelnden Mutes Und da Wenn ich nur wüsste, wohin Ich ginge wohl Abend Mein Tagebuch, das sich seit einiger Zeit vernachlässiget Fiel mir heut wieder in die Hände Und ich bin erstaunt, wie ich so wissentlich in das alles Schritt vor Schritt hineingegangen bin Wie ich über meinen Zustand immer so klar gesehen Und doch gehandelt habe wie ein Kind Jetzt noch so klar sehe Und es noch keinen Anschein zur Besserung hat Am 10. August Ich könnte das beste, glücklichste Leben führen Wenn ich nicht ein Tor wäre So schöne Umstände vereinigen sich nicht leicht Eines Menschen Seele zu ergätzen Als die sind In denen ich mich jetzt befinde Ach, so gewiss ist Dass unser Herz allein sein Glück macht Ein Glied der liebenswürdigen Familie zu sein Von dem Alten geliebt zu werden wie ein Sohn Von den Kleinen wie ein Vater Und von Lotten Dann der ehrliche Albert Der durch keine launische Unart mein Glück stört Der mich mit herzlicher Freundschaft umfasst Dem ich nach Lotten das Liebste auf der Welt bin Wilhelm Es ist eine Freude, uns zu hören Wenn wir spazieren gehen Und uns einander von Lotten unterhalten Es ist in der Welt nichts Lächerlicheres erfunden worden Als dies Verhältnis Doch kommen mir oft darüber die Tränen in die Augen Wenn ihr mir von ihrer rechtschaffenden Mutter erzählt Wie sie auf ihrem Todbette Lotten ihr Haus Und ihre Kinder übergeben Und dem Lotten anbefohlen habe Wie seit der Zeit ein ganz anderer Geist Lotten belebt habe Wie sie in der Sorge für ihre Wirtschaft Und in dem Ernste eine wahre Mutter geworden Wie kein Augenblick Mit ihrer Zeit ohne tätige Liebe Ohne Arbeit verstrichen Und dennoch ihre Munterkeit Ich gehe so neben ihm hin Und pflücke Blumen und pflücke Blumen am Weg In Ordnung und Emsigkeit in Geschäften Habe ich wenig seinesgleichen gesehen Am 12. August Gewiss, Albert ist der beste Mensch unter dem Himmel Ich habe gestern eine wunderbare Szene mit ihm gehabt Ich kam zu ihm Ich kam zu ihm, um Abschied von ihm zu nehmen Denn mich wandelte die Lust an Ins Gebirge zu reiten Von woher ich dir auch jetzt schreibe Und wie ich in der Stube auf und ab gehe Fallen mir seine Pistolen in die Augen Borge mir die Pistolen, sagte ich Zu meiner Reise Meinetwegen, sagte er Wenn du dir die Mühe nehmen willst Sie zu laden Bei mir hängen sie nur pro forma Ich nahm eine herunter Und er fuhr fort Seit mir meine Vorsicht Einen so unartigen Streich gespielt hat Mag ich mit dem Zeuge nichts mehr zu tun haben Ich war neugierig, die Geschichte zu wissen Ich hielt mich, erzählte er Wurde ein Vierteljahr auf dem Lande Bei einem Freunde auf Hatte ein paar Tezerolen ungeladen Und schlief ruhig Einmal an einem regnichten Nachmittage Da ich müßig sitze Weiß ich nicht, wie mir einfällt Wir könnten überfallen werden Wir könnten die Tezerolen nötig haben Und könnten Du weißt ja, wie das ist Ich gab sie dem Bedienten Sie zu putzen und zu laden Und der dalt mit den Mädchen Will sie erschrecken Und Gott weiß, wie Das Gewehr geht los Da der Ladstock noch drin steckt Und schießt den Ladstock einem Mädchen zur Maus herein Und zur rechten Hand und zerschlägt ihr den Daumen Da hatte ich das Lamentieren Und die Kur zu bezahlen obendrein Und seit der Zeit lass ich alles Gewehr ungeladen Lieber Schatz, was ist Vorsicht? Die Gefahr lässt sich nicht auslernen Zwar Nun weißt du, dass ich den Menschen sehr lieb habe Bis auf seine Zwar Denn versteht sich nicht von selbst Dass jeder allgemeine Satzausnahmen leidet? Aber so rechtfertig ist der Mensch Wenn er glaubt, etwas Übereiltes, Allgemeines, Halbwahres gesagt zu haben So hört er dir nicht auf zu limitieren, zu modifizieren und ab- und zuzutun Bis zuletzt gar nichts mehr an der Sache ist Und bei diesem Anlass kam er sehr tief in Text Ich hörte endlich gar nicht weiter auf Ihn verfiel in Grillen Und mit einer auffahrenden Gebärde drückte ich mir die Mündung der Pistole Übers rechte Aug an die Stirn Pfui, sagte Albert, indem er mir die Pistole herabzog Was soll das? Sie ist nicht geladen, sagte ich Und auch so, was soll's? Versetzte er ungeduldig Ich kann mir nicht vorstellen, wie ein Mensch so töricht sein kann, sich zu erschießen Der bloße Gedanke erregt mir Widerwillen Dass ihr Menschen, rief ich aus Um von einer Sache zu reden, gleich sprechen müsst Das ist töricht, das ist klug, das ist gut, das ist bös Und was will das alles heißen? Habt ihr deswegen die inneren Verhältnisse einer Handlung erforscht? Wisst ihr mit Bestimmtheit die Ursachen zu entwickeln, warum sie geschah, warum sie geschehen musste? Hättet ihr das? Ihr würdet nicht so eilfertig mit euren Urteilen sein Du wirst mir zugeben, sagte Albert, dass gewisse Handlungen lasterhaft bleiben Sie mögen geschehen, aus welchem Beweggrund sie wollen Ich zuckte die Achseln und gab ihm zu Doch, mein Lieber, fuhr ich fort, finden sich auch hier einige Ausnahmen Es ist wahr, der Diebstahl ist ein Laster Aber der Mensch, der um sich und die seinigen vom gegenwärtigen Hungertode zu erretten Auf Raub ausgeht, verdient der Mitleiden oder Strafe? Wer hebt den ersten Stein auf gegen den Ehemann, der im gerechten Zörne sein untreues Weib Und ihren nichtswürdigen Verführer aufopfert? Gegen das Mädchen, das in einer wonnevollen Stunde sich in den unaufhaltsamen Freuden der Liebe verliert? Unsere Gesetze selbst, diese kaltblütigen Pedanten, lassen sich rühren und halten ihre Strafe zurück Das ist ganz was anderes, versetzte Albert Weil ein Mensch, den seine Leidenschaften hinreißen, alle Besinnungskraft verliert Und als ein Trunkener, als ein Wahnsinniger angesehen wird Ach, ihr vernünftigen Leute, rief ich lächelnd aus Leidenschaft, Trunkenheit, Wahnsinn Ihr steht so gelassen, so ohne Teilnehmung da Ihr sittlichen Menschen Schältet den Trinker, verabscheut den Unsinnigen Geht vorbei wie der Priester und dankt Gott wie der Pharisäer Dass er euch nicht gemacht hat wie einen von diesen Ich bin mehr als einmal trunken gewesen Meine Leidenschaften waren nie weit vom Wahnsinn Und beides reut mich nicht Denn ich habe in meinem Maße begreifen lernen Wie man alle außerordentlichen Menschen, die etwas Großes, etwas Unmöglich Scheinendes wirkten Von jeher für Trunkene und Wahnsinnige ausschreien musste Aber auch im gemeinen Leben ist's unerträglich Fast einem jeden bei Halbweg einer freien, edlen und unerwarteten Tat nachrufen zu hören Der Mensch ist trunken, der ist närrisch Schämt euch, ihr Nüchternen, schämt euch, ihr Weisen Das sind nun wieder von deinen Grillen, sagte Albert Du überspannst alles und hast wenigstens hier gewiss Unrecht Dass du den Selbstmord, wovon jetzt die Rede ist, mit großen Handlungen vergleichst Da man es doch für nichts anderes als eine Schwäche halten kann Denn freilich ist es leichter zu sterben, als ein qualvolles Leben standhaft zu ertragen Ich war im Begriff abzubrechen Denn kein Argument bringt mich so aus der Fassung Als wenn einer mit einem unbedeutenden Gemeinspruch angezogen kommt Wenn ich aus ganzem Herzen rede Doch faßte ich mich, weil ich's schon oft gehört Und mich öfter darüber geärgert hatte Und versetzte ihn mit einiger Lebhaftigkeit Du nennst das Schwäche? Ich bitte dich, lass dich vom Anscheinen nicht verführen Ein Volk, das unter dem unerträglichen Joch eines Tyrannens seufzt Darfst du das schwach heißen, wenn es endlich aufgehrt und seine Ketten zerreißt? Ein Mensch, der über dem Schrecken das Feuer sein Haus ergriffen hat Alle Kräfte gespannt fühlt und mit Leichtigkeit Lasten wegträgt Die er bei ruhigem Sinne kaum bewegen kann Einer, der in der Wut der Beleidigung es mit Sechsen aufnimmt und sie überwältigt Sind die schwach zu nennen? Und, mein Guter, wenn Anstrengung Stärke ist Warum soll die Überspannung das Gegenteil sein? Albert sah mich an und sagte Nimm's mir nicht übel Die Beispiele, die du da gibst, scheinen hierher gar nicht zu gehören Es mag sein, sagte ich Man hat mir schon öfters vorgeworfen, dass meine Kombinationsart manchmal an Radotage grenze Lasst uns denn sehen, ob wir uns auf eine andere Weise vorstellen können, wie dem Menschen zumute sein mag, der sich entschließt Die sonst angenehme Bürde des Lebens abzuwerfen Denn nur insofern wir mitempfinden, haben wir Ehre, von einer Sache zu reden Die menschliche Natur, fuhr ich fort, hat ihre Grenzen Sie kann Freude, Leid, Schmerzen bis auf einen gewissen Grad ertragen Und geht zugrunde, sobald der überstiegen ist Hier ist also nicht die Frage, ob einer schwach oder stark ist Sondern ob er das Maß seines Leidens ausdauern kann Es mag nun moralisch oder körperlich sein Und ich finde es ebenso wunderbar zu sagen Der Mensch ist Feige, der sich das Leben nimmt Als es ungehörig wäre, den einen Feigen zu nennen, der an einem bösartigen Fieber stirbt Paradox, sehr paradox, rief Albert aus Nicht so sehr, als du denkst, versetzte ich Du gibst mir zu, wir nennen das eine Krankheit zum Tode Wodurch die Natur so angegriffen wird Dass teils ihre Kräfte verzehrt, teils so außer Wirkung gesetzt werden Dass sie sich nicht wieder aufzuhelfen Durch keine glückliche Revolution Den gewöhnlichen Umlauf des Lebens wiederherzustellen fähig ist Nun, mein Lieber, lass uns das auf den Geist anwenden Sieh den Menschen an, in seiner Eingeschränktheit Wie Eindrücke auf ihn wirken Ideen sich bei ihm festsetzen Bis endlich eine wachsende Leidenschaft In aller ruhigen Sinneskraft beraubt Und ihn zugrunde richtet Vergebens, dass der gelassene, vernünftige Mensch Den Zustand des Unglücklichen übersieht Vergebens, dass er ihm zuredet Ebenso wie ein Gesunder, der am Bette des Kranken steht Ihm von seinen Kräften nicht das Geringste einflößen kann Albertin war das zu allgemein gesprochen Ich erinnerte ihn an ein Mädchen Das man vor weniger Zeit im Wasser tot gefunden Und wiederholte ihm ihre Geschichte Ein gutes, junges Geschöpf Das in dem engen Kreise häuslicher Beschäftigungen Wöchentlicher, bestimmter Arbeit herangewachsen war Das weiter keine Aussicht von Vergnügen kannte Als etwas sonntags In einem nach und nach zusammengeschafften Putz Mit ihresgleichen um die Stadt spazieren zu gehen Vielleicht alle hohen Feste einmal zu tanzen Und übrigens mit aller Lebhaftigkeit Des herzlichsten Anteils Manche Stunde über den Anlass eines Gezänkes Einer üblen Nachrede mit einer Nachbarin zu verplaudern Deren feurige Natur fühlt nun endlich innigere Bedürfnisse Die durch die Schmeicheleien der Männer vermehrt werden Ihre vorigen Freuden werden ihr nach und nach unschmackhaft Bis sie endlich einen Menschen antrifft Zu dem ein unbekanntes Gefühl Sie unwiderstehlich hinreißt Auf den sie nun Alle ihre Hoffnungen wirft Die Welt rings um sich vergisst Nichts hört, nichts sieht Nichts fühlt Als ihn, den Einzigen Sich nur sehnt nach ihm, dem Einzigen Durch die leeren Vergnügungen Einer unbeständigen Eitelkeit nicht verdorben Zieht ihr Verlangen gerade nach dem Zweck Sie will die Seinige werden Sie will in ewiger Verbindung all das Glück antreffen, das ihr mangelt Die Vereinigung aller Freuden genießen, nach denen sie sich sehnte Wiederholtes Versprechen, dass ihr die Gewissheit aller Hoffnungen versiegelt Kühne Liebkosungen, die ihre Begierden vermehren, umfangen ganz ihre Seel Sie schwebt in einem dumpfen Bewusstsein, in einem Vorgefühl aller Freuden Sie ist bis auf den höchsten Grad gespannt Sie streckt endlich ihre Arme aus, alle ihre Wünsche zu umfassen Und ihr Geliebter verlässt sie Erstarrt ohne Sinne steht sie vor einem Abgrunde Alles ist Finsternis um sie her Keine Aussicht, kein Trost, keine Ahnung Denn der hat sie verlassen, indem sie allein ihr Dasein fühlte Sie sieht nicht die weite Welt, die vor ihr liegt Nicht die vielen, die ihr den Verlust ersetzen könnten Sie fühlt sich allein, verlassen von aller Welt Und blind In die Enge gepresst von der entsetzlichen Not ihres Herzens Stürzt sie sich hinunter Um in einem ringsumfangenden Tode alle ihre Qualen zu ersticken Sie, Albert Das ist die Geschichte so manches Menschen Und sag, ist das nicht der Fall der Krankheit? Die Natur findet keinen Ausweg aus dem Labyrinthe Der verworrenen und widersprechenden Kräfte Und der Mensch muss sterben Wehe dem, der zusehen und sagen könnte, die Törin Hätte sie gewartet, hätte sie die Zeit wirken lassen Die Verzweiflung würde sich schon gelegt Es würde sich schon ein anderer sie zu trösten vorgefunden haben Das ist eben, als wenn einer sagte Der Tor stirbt am Fieber Hätte er gewartet, bis seine Kräfte sich erholt Seine Säfte sich verbessert Der Tumult seines Blutes sich gelegt hätten Alles wäre gut gegangen Und er lebte bis auf den heutigen Tag Albert, dem die Vergleichung noch nicht anschaulich war Wandte noch einiges ein Und unter anderem Ich hätte nur von einem einfältigen Mädchen gesprochen Wie aber ein Mensch von Verstande, der nicht so eingeschränkt sei Der mehr Verhältnisse übersehe, zu entschuldigen sein möchte Könne er nicht begreifen Mein Freund, rief ich aus Der Mensch ist Mensch Und das bisschen Verstand, das einer haben mag Kommt wenig oder nicht in Anschlag Wenn Leidenschaft wütet Und die Grenzen der Menschheit einen drängen Vielmehr Ein andermal davon Sagte ich und griff nach meinem Hute Oh, mir war das Herz so voll Und wir gingen auseinander Ohne einander verstanden zu haben Wie denn auf dieser Welt keiner leicht den Andern versteht Am 15. August Es ist doch gewiss Dass in der Welt den Menschen nichts notwendig macht Als die Liebe Ich fühl's an Lotten Dass sie mich ungern verliere Und die Kinder haben keinen anderen Begriff Als dass ich immer morgen wiederkommen würde Heute war ich hinausgegangen Lottens Klavier zu stimmen Ich konnte aber nicht dazukommen Denn die Kleinen verfolgten mich um ein Märchen Und Lotte sagte selbst Ich sollte ihnen den Willen tun Ich schnitt ihnen das Abendbrot Das sie nun fast so gern von mir Als von Lotten annehmen Und erzählte ihnen das Hauptstückchen Von der Prinzessin Die von Händen bedient wird Ich lerne viel dabei Das versichere ich dir Und ich bin erstaunt Was es auf sie für Eindrücke macht Weil ich manchmal einen Inzidentpunkt erfinden muss Den ich beim zweiten Mal vergesse Sagen sie gleich Das vorige Mal wär es anders gewesen So dass ich mich jetzt übe Sie unveränderlich In einem singenden Silbenfall An einem Schnürchen wegzurezitieren Ich habe daraus gelernt Wie ein Autor Durch eine zweite Veränderte Ausgabe Seiner Geschichte Und wenn sie poetisch Noch so besser geworden wäre Notwendig seinem Buche schaden muss Der erste Eindruck Findet uns willig Und der Mensch ist gemacht Dass man ihn das Abenteuerlichste Überreden kann Das haftet aber auch gleich so fest Und wehe dem Der es wieder auskratzen Und austilgen will Am 18. August Musste denn das so sein Dass das Was des Menschen Glückseligkeit macht Wieder die Quelle seines Elendes würde Das volle warme Gefühl Meines Herzens An der lebendigen Natur Das mich mit so vieler Wonne Überströmte Das ringsumher die Welt Mir zu einem Paradiese schuf Wird mir jetzt Zu einem unerträglichen Peiniger Zu einem quälenden Geist Der mich auf allen Wegen verfolgt Wenn ich sonst vom Felsen Über den Fluss Bis zu jenen Hügeln Das fruchtbare Tal überschaute Und alles um mich her Keimen und Quellen sah Wenn ich jetzt jene Berge Vom Fuße bis auf zum Gipfel Mit hohen, dichten Bäumen bekleidet Jene Täler in ihren mannigfaltigen Krümmungen Von den lieblichsten Wäldern beschattet sah Und der sanfte Fluss zwischen den lispelnden Rohren Dahin gleitete Und die lieben Wolken abspiegelte Die der sanfte Abendwind am Himmel herüberwiegte Wenn ich dann die Vögel um mich Abzwingte und das Geniste Das den dürren Sandhügel hinunterwächst Mir das innere, glühende, heilige Leben der Natur eröffnete Wie faßte ich das alles in mein warmes Herz Fühlte mich in der überfließenden Fülle wie verkettet Und die herrlichen Gestalten der unendlichen Welt Bewegten sich allbelebend in meiner Seele Ungeheure Berge umgaben mich Abgründe lagen vor mir Und Wetterbäche stürzten herunter Die Flüsse strömten unter mir Und Wald und Gebirge erklangen Und ich sah sie wirken Und schaffen ineinander in den Tiefen der Erde Alle die unergründlichen Kräfte Und nun über der Erde Und unter dem Himmel wimmeln die Geschlechter Der mannigfaltigen Geschöpfe Alles, alles bevölkert Mit tausendfachen Gestalten Und die Menschen dann sich in Häuslein zusammen sichern Und sich annisten Und herrschen in ihrem Sinne über die weite Welt Armer Tor Der du alles so gering achtest Weil du so klein bist Vom unzugänglichen Gebirge Über die Einöde Die kein Fuß betrat Bis ans Ende des unbekannten Ozeans Weht der Geist des Ewig Schaffenden Und freut sich jedes Staubes Der ihn vernimmt und lebt Ach, damals Wie oft habe ich mich Mit Fittichen eines Kranichs Der über mich hinflog Zu dem Ufer des ungemessenen Meeres gesehen Und aus dem schäumenden Becher des unendlichen Jene schwellende Lebenswonne zu trinken Und nur einen Augenblick in der eingeschränkten Kraft meines Busens Einen Tropfen der Seligkeit des Wesens zu fühlen Dass alles in sich und durch sich hervorbringt Bruder, nur die Erinnerung jener Stunden macht mir wohl Selbst diese Anstrengung Jene unsäglichen Gefühle zurückzurufen Wieder auszusprechen Hebt meine Seele über sich selbst Und lässt mich dann das Bange des Zustandes doppelt empfinden Der mich jetzt umgibt Es hat sich vor meiner Seele Wie ein Vorhang weggezogen Und der Schauplatz des unendlichen Lebens Verwandelt sich vor mir In den Abgrund des ewig offenen Grabes Kannst du sagen Das ist Da alles vorüber geht Da alles mit der Wetterschnelle vorüberrollt So selten die ganze Kraft seines Daseins ausdauert Ach, in den Strom fortgerissen, untergetaucht Und an Felsen zerschmettert wird Da ist kein Augenblick Der nicht dich verzehrte Und die deinigen um dich her Kein Augenblick, da du nicht ein Zerstörer bist Sein muss Der harmloseste Spaziergang kostet Tausend armen Würmchen das Leben Es zerrüttet ein Fußtritt Die mühseligen Gebäude der Ameisen Und stampft eine kleine Welt In ein schmähliches Grab Ha, nicht die große, seltene Not der Welt Diese Fluten, die eure Dörfer wegspülen Diese Erdbeben, die eure Städte verschlingen, rühren mich Mir untergräbt das Herz Die verzehrende Kraft Die in dem All der Natur verbargen liegt Die nichts gebildet hat Dass nicht seine Nachbar nichts Ich selbst zerstörte Und so taumle ich Beängstigt Himmel und Erde Und ihre webenden Kräfte Um mich her Ich sehe nichts Als ein ewig verschlingendes Ewig wiederkeuerndes Ungeheuer Am 21. August Umsonst strecke ich meine Arme nach ihr aus Morgens, wenn ich von schweren Träumen aufdämmere Vergebens suche ich sie nachts in meinem Bett Wenn mich ein glücklicher, unschuldiger Traum getäuscht hat Als säß ich neben ihr auf der Wiese und hielt ihre Hand Und deckte sie mit tausend Küssen Ach Wenn ich dann noch halb im Taumel des Schlafes nach ihr tappe Und drüber mich ermuntere Ein Strom von Tränen bricht aus meinem gepressten Herzen Und ich weine trostlos Einer finstern Zukunft entgegen Am 22. August Es ist ein Unglück, Wilhelm Meine tätigen Kräfte sind zu einer unruhigen Lässigkeit verstimmt Ich kann nicht müßig sein Und kann doch auch nichts tun Ich habe keine Vorstellungskraft Kein Gefühl an der Natur Und die Bücher ekeln mich an Wenn wir uns selbst fehlen Fehlt uns doch alles Ich schwöre dir Manchmal wünschte ich Ein Tagelöhner zu sein Um nur des Morgens beim Erwachen Eine Aussicht auf den künftigen Tag Einen Drang, eine Hoffnung zu haben Oft beneide ich Alberten Den ich über die Ohren in Akten begraben sehe Und bilde mir ein Mir wäre wohl, wenn ich an seiner Stelle wäre Schon etliche Mal ist mir's so aufgefahren Ich wollte dir schreiben und dem Minister Um die Stelle bei der Gesandtschaft anzuhalten Die, wie du versicherst, mir nicht versagt werden würde Ich glaube es selbst Der Minister liebt mich seit langer Zeit Hatte lange mir angelegen Ich sollte mich irgendeinem Geschäfte widmen Und eine Stunde ist mir's auch wohl drum zu tun Herr nach, wenn ich wieder dran denke Und mir die Fabel vom Pferde einfällt Das seiner Freiheit ungeduldig Sich Sattel und Zeug auflegen lässt Und zu Schanden geritten wird Ich weiß nicht, was ich soll Und, mein Lieber, ist nicht vielleicht das Sehnen in mir Nach Veränderung des Zustands Eine innere, unbehagliche Ungeduld Die mich überall hin verfolgen wird Am 28. August Es ist wahr Wenn meine Krankheit zu heilen wäre So würden diese Menschen es tun Heute ist mein Geburtstag Und in aller Frühe empfange ich ein Päckchen von Alberten Mir fällt beim Eröffnen sogleich Eine der blassroten Schleifen in die Augen Die Lotte vorhatte, als ich sie kennenlernte Und um die ich sie seither etliche Male gebeten hatte Es waren zwei Bücherchen in Duoditz dabei Der kleine wettsteinische Homer Eine Ausgabe, nach der ich so oft verlangt Um mich auf dem Spaziergange mit dem Ernestischen nicht zu schleppen Sie, so kommen sie meinen Wünschen zuvor So suchen sie alle die kleinen Gefälligkeiten der Freundschaft auf Die tausendmal werter sind als jene blendenden Geschenke Wodurch uns die Eitelkeit des Gebers erniedrigt Ich küsse diese Schleife tausendmal Und mit jedem Atemzuge schlürfe ich die Erinnerung jener Seligkeiten ein Mit denen mich jene wenigen, glücklichen, unwiederbringlichen Tage überfüllten Wille, es ist so Und ich murrte nicht Die Blüten des Lebens sind nur Erscheinungen Wie viele gehen vorüber, ohne eine Spur hinter sich zu lassen Wie wenige setzen Frucht an Und wie wenige dieser Früchte werden reif Und doch sind deren noch genug da Und doch, oh mein Bruder Können wir gereifte Früchte vernachlässigen Verachten Ungenossen verfaulen lassen Lebe wohl Es ist ein herrlicher Sommer Ich sitze oft auf den Obstbäumen in Lottens Baumstück mit dem Obstbrecher Der langen Stange Und hole die Birnen aus dem Gipfel Sie steht unten und nimmt sie ab Wenn ich sie ihr herunterlasse Am 30. August Unglücklicher Bist du nicht ein Tor? Betriegst du dich nicht selbst? Was soll diese tobende, endlose Leidenschaft? Ich habe kein Gebet mehr Als an sie Meiner Einbildungskraft erscheint Keine andere Gestalt als die ihrige Und alles in der Welt um mich her Sehe ich nur im Verhältnis mit ihr Und das macht mir denn so Manche glückliche Stunde Bis ich mich wieder von ihr losreißen muß Ach, Wilhelm Wozu mich mein Herz oft drängt Wenn ich bei ihr gesessen bin Zwei, drei Stunden Und mich an ihrer Gestalt An ihrem Betragen An dem himmlischen Ausdruck Ihrer Worte geweidet habe Und nun nach und nach Alle meine Sinne aufgespannt werden Mir es düster vor den Augen wird Ich kaum noch höre Und es mich an die Gürgel fasst Wie ein Meuchelmörder Dann Mein Herz in wilden Schlägen Den bedrängten Sinnen Luft zu machen sucht Und ihre Verwirrung nur vermehrt Wilhelm Ich weiß oft nicht, ob ich auf der Welt bin Und wenn nicht manchmal die Wehmut das Übergewicht nimmt Und Lotte mir den elenden Trost erlaubt Auf ihrer Hand meine Beklemmung auszuweinen So muß ich fort Muß hinaus Und schweife dann weit im Feld umher Einen jähen Berg zu klettern Ist dann meine Freude Durch einen unwegsamen Wald Einen Pfad durchzuarbeiten Durch die Hecken, die mich verletzen Durch die Dornen, die mich zerreißen Da wird mir es etwas besser Etwas Und wenn ich vor Müdigkeit und Durst Manchmal unterwegs liegen bleibe Manchmal in der tiefen Nacht Wenn der hohe Vollmond über mir steht Im einsamen Walde Auf einen krumm gewachsenen Baum Ich setze Um meinen verwundeten Sohlen Nur einige Linderung zu verschaffen Und dann In einer ermattenden Ruhe Und dem Dämmerschein hinschlummre O Wilhelm Die einsame Wohnung einer Zelle Das herne Gewand Und der Stachelgürtel Während Labsaale Nach denen meine Seele schmacht Adieu Ich sehe dieses Elendes Kein Ende Als das Grab Am 3. September Ich muss fort Ich danke dir, Wilhelm Dass du meinen wankenden Entschluss bestimmt hast Schon 14 Tage gehe ich mit dem Gedanken Um sie zu verlassen Ich muss fort Sie ist wieder in der Stadt Bei einer Freundin Und Albert Und Ich muss fort Am 10. September Das war eine Nacht, Wilhelm Nun überstehe ich alles Ich werde sie nicht wiedersehen Oh, dass ich nicht an deinen Hals fliegen Dir mit tausend Tränen und Entzückungen Ausdrücken kann, mein Bester Die Empfindungen Die mein Herz bestürmen Hier sitze ich Und schnappe nach Luft Suche mich zu beruhigen Erwarte den Morgen Und mit Sonnenaufgang Sind die Pferde bestellt Ach Sie schläft ruhig Und denkt nicht Dass sie mich nie wiedersehen wird Ich habe mich losgerissen Bin stark genug gewesen In einem Gespräch von zwei Stunden Mein Vorhaben nicht zu verraten Und Gott Welch Ein Gespräch Albert Albert hatte mir versprochen Gleich nach dem Nachtessen Mit Lotte im Garten zu sein Ich stand auf der Terrasse Unter den hohen Kastanienbäumen Und sah der Sonne nach Wie mir nun zum letzten Male Über dem lieblichen Tale Über dem sanften Fluss unterging So oft hatte ich hier gestanden Mit ihr Und eben dem herrlichen Schauspieler zugesehen Und Nun Ich ging in der Allee auf und ab Die mir so lieb war Ein geheimer, sympathetischer Zug Hatte mich hier so oft gehalten Ehe ich noch lotten kannte Und wie freuten wir uns Als wir im Anfang unserer Bekanntschaft Die wechselseitige Neigung Zu diesem Plätzchen entdeckten Das wahrhaftig Eins von den romantischsten ist Die ich von der Kunst hervorgebracht Gesehen habe Erst hast du zwischen den Kastanienbäumen Die weite Aussicht Ach Ich erinnere mich Ich habe dir, denke ich Schon viel davon geschrieben Wie hohe Buchenwände Einen endlich einschließen Und durch ein daranstoßendes Busquets Die Allee immer düsterer wird Bis zuletzt alles sich In ein geschlossenes Plätzchen endigt Dass alle Schauer der Einsamkeit Umschweben Ich fühle es noch Wie heimlich mir's ward Als ich zum ersten Male An einem hohen Mittage hineintrat Ich ahnete ganz leise Was für ein Schauplatz Das noch werden sollte Von Seligkeit Und Schmerz Ich hatte mich etwa Eine halbe Stunde In den schmachtenden Süßen Gedanken Des Abscheidens Des Wiedersehens geweidet Als ich sie die Terrasse Auftrat vor sie Ging auf und ab Setzte mich wieder Es war ein ängstlicher Zustand Sie machte uns aufmerksam Dass nicht das Gefühl von Tod Von Zukunft über mich käme Wir werden sein Fuhr sie mit der Stimme Des herrlichsten Gefühls fort Aber werter Sollen wir uns wiederfinden Wiedererkennen Was ahnen sie Was sagen sie Lotte sagte ich Indem ich ihr die Hand reichte Und mir die Augen voll Tränen wurden Wir werden uns wiedersehen Hier und dort wiedersehen Ich konnte nicht weiterreden Wilhelm Wusste sie mich das fragen Da ich diesen ängstlichen Abschied Im Herzen hatte Und ob die lieben Abgeschiedenen Von uns wissen Fuhr sie fort Ob sie fühlen Wanns uns wohl geht Dass wir mit warmer Liebe Uns ihrer erinnern Oh Die Gestalt meiner Mutter Schwebt immer um mich Wenn ich am stillen Abend Unter ihren Kindern Unter meinen Kindern sitze Und sie um mich versammelt sind Wie sie um sie versammelt waren Wenn ich dann mit einer sehnenden Träne Gen Himmel sehe Und wünsche Dass sie hereinschauen könnte Einen Augenblick Wie ich mein Wort halte Dass ich ihr in der Stunde Des Todes gab Die Mutter ihrer Kinder zu sein Mit welcher Empfindung Rufe ich aus Verzeihe mir's Teuerste Wenn ich ihnen nicht bin Was du ihnen warst Ach Tue ich doch alles Was ich kann Sind sie doch gekleidet Genährt Ach Und was mehr ist Als das alles Gepflegt und geliebt Könntest du unsere Eintracht Sehen Liebe Heilige Du würdest mit dem heißesten Danke Den Gott verherrlichen Den du mit den letzten bittersten Tränen Um die Wohlfahrt Deiner Kinder batest Sie sagte das O Wilhelm Wer kann wiederholen Was sie sagte Wie kann der kalte Tote Buchstabe Diese himmlische Blüte Des Geistes darstellen Albert fiel ihr sanft in die Rede Es greift sie zu stark an Liebe Lotte Ich weiß Ihre Seele hängt sehr nach diesen Ideen Aber ich bitte sie O Albert Sagte sie Ich weiß Du vergissest nicht die Abende Da wir zusammen saßen In dem kleinen runden Tischchen Wenn der Papa verreist war Und wir die kleinen Schlafen geschickt hatten Du hattest oft ein gutes Buch Und kamst so selten dazu Etwas zu lesen War der Umgang Dieser herrlichen Seele Nicht mehr als alles Die schöne, sanfte, muntere Und immer tätige Frau Gott kennt meine Tränen Mit denen ich mich oft In meinem Bette vor ihn hinwarf Er möchte mich ihr gleich machen Lotte rief ich aus Indem ich mich vor sie hinwarf Ihre Hand nahm Und mit tausend Tränen netzte Lotte Der Segen Gottes ruht über dir Und der Geist deiner Mutter Wenn sie sie gekannt hätten Sagte sie Indem sie mir die Hand drückte Sie war wert von ihnen gekannt zu sein Ich glaubte zu vergehen Nie war ein größeres, stolzeres Wort Über mich ausgesprochen worden Und sie fuhr fort Und diese Frau Musste in der Blüte ihrer Jahre dahin Da ihr jüngster Sohn Nicht sechs Monate alt war Ihre Krankheit dauerte nicht lange Sie war ruhig Hingegeben Nur ihre Kinder Taten ihr weh Besonders das Kleine Wie es gegen das Ende ging Und sie zu mir sagte Bringe sie mir herauf Und wie ich sie hereinführte Die Kleinen Die nicht wussten Und die Ältesten Die ohne Sinne waren Wie sie ums Bette standen Und wie sie die Hände aufhob Und über sie betete Und sie küßte nacheinander Und sie wegschickte Und zu mir sagte Sei ihre Mutter Ich gab ihr die Hand drauf Du versprichst viel Meine Tochter Sagte sie Das Herz einer Mutter Und das Aug einer Mutter Ich habe oft an deinen Dankbaren Tränen gesehen Dass du fühlst Was das sei Habe es für deine Geschwister Und für deinen Vater Die Treue und den Gehorsam Meiner Frau Du wirst ihn trösten Sie fragte nach ihm Er war ausgegangen Um uns den unerträglichen Kummer Zu verbergen Den er fühlte Der Mann war ganz zerrissen Albert Du warst im Zimmer Sie hörte jemand gehen Und fragte und forderte dich zu sich Und wie sie dich ansah Und mich Mit dem getrösteten Ruhigen Blicke Dass wir glücklich sein Zusammen Glücklich sein würden Albert fiel ihr um den Hals Und küßte sie und rief Wir sind es Wir werden es sein Der ruhige Albert war ganz aus seiner Fassung Und ich wusste nichts von mir selber Werter fing sie an Und diese Frau sollte dahin sein Wenn ich manchmal denke Wie man das Liebste seines Lebens Wegtragen lässt Und niemand als die Kinder Das so scharf fühlt Die sich noch lange beklagten Die schwarzen Männer Hätten die Mama weggetragen Sie stand auf Ich gehe fort Ich gehe willig Und doch Wenn ich sagen sollte Auf ewig Ich würde es nicht aushalten Lieb wohl, Lotte Lieb wohl, Albert Wir sehen uns wieder Morgen, denke ich Versetzte sie scherzend Ich fühlte das Morgen Ach Sie wusste nicht Als sie ihre Hand Aus der Meinen zog Sie gingen die Allee hinaus Ich stand Sah ihnen nach Im Mondschein Und warf mich an die Erde Und weinte mich auf Und sprang auf Und lief auf die Terrasse hervor Und sah noch dort unten Im Schatten der hohen linden Bäume Ihr weißes Kleid Nach der Gartentür schimmern Ich streckte meine Arme aus Und es verschwand Zweites Buch Am 20. Oktober 1771 Gestern sind wir hier angelangt Der Gesandte ist Unpass Und wird sich also Einige Tage einhalten Wenn er nur nicht so unhold wäre Wär alles gut Ich merke Ich merke, das Schicksal Hat mir harte Prüfungen zugedacht Doch gutes Mut Ein leichter Sinn Trägt alles Ein leichter Sinn Das macht mich zu lachen Wie das Wort in meine Feder kommt Oh, ein bisschen leichtes Blut Würde mich zum Glück Und Genüssen und Genügsamkeit Geduld, Geduld Es wird besser werden Denn ich sage dir lieber Du hast recht Seit ich unter dem Volke Alle Tage herumgetrieben werde Und sehe, was sie tun Und wie sie's treiben Stehe ich viel besser mit mir selbst Gewiss, weil wir doch einmal so gemacht sind Dass wir alles mit uns und uns mit allem vergleichen So liegt Glück oder Elend in den Gegenständen, womit wir uns zusammenhalten Und da ist nichts gefährlicher als die Einsamkeit Unsere Einbildungskraft Durch ihre Natur gedrungen, sich zu erheben Durch die fantastischen Bilder der Dichtkunst genährt Bildet sich eine Reihe Wesen hinauf Wo wir das Unterste sind Und alles außer uns herrlicher erscheint Jeder andere vollkommener ist Und das geht ganz natürlich zu Wir fühlen so oft, dass uns manches mangelt Und eben was uns fehlt Scheint uns oft ein anderer zu besitzen Dem wir denn auch alles dazu geben, was wir haben Und noch eine gewisse idealische Behaglichkeit dazu Und so ist der Glückliche vollkommen fertig Das Geschöpf unserer Selbst Dagegen, wenn wir mit all unserer Schwachheit und Mühseligkeit Nur gerade fortarbeiten So finden wir gar oft Dass wir mit unserem Schlendern und Lavieren Es weiterbringen als andere mit ihrem Segeln und Rudern Und das ist doch ein wahres Gefühl seiner Selbst Wenn man anderen gleich oder gar vorläuft Am 26. November 1771 Ich fange an, mich insofern ganz leidlich hier zu befinden Das Beste ist, dass es zu tun genug gibt Und dann die vielerlei Menschen Die allerlei neuen Gestalten Machen mir ein buntes Schauspiel vor meiner Seele Ich habe den Grafen C. kennenlernen Einen Mann, den ich jeden Tag mehr verehren muss Einen weiten, großen Kopf Und der deswegen nicht kalt ist, weil er viel übersieht Aus dessen Umgange so viel Empfindung für Freundschaft und Liebe hervorleuchtet Er nahm teil an mir Als ich einen Geschäftsauftrag an ihn ausrichtete Und er bei den ersten Worten merkte, dass wir uns verstanden Dass er mit mir reden konnte wie nicht mit jedem Auch kann ich sein offenes Betragen gegen mich nicht genug rühmen So eine wahre, warme Freude ist nicht in der Welt Als eine große Seele zu sehen, die sich gegen einen öffnet Am 24. Dezember 1771 Der Gesandte macht mir viel Vertross Ich habe es vorausgesehen Er ist der pünktlichste Narr, den es nur geben kann Schritt vor Schritt und umständlich wie eine Base Ein Mensch, der nie mit sich selbst zufrieden ist Und dem es daher niemand zu Danke machen kann Ich arbeite gern leicht weg Und wie es steht, so steht es Da ist er imstande, mir einen Aufsatz zurückzugeben und zu sagen Er ist gut, aber sehen Sie ihn durch Man findet immer ein besseres Wort Eine reinere Partikel Da möchte ich des Teufels werden Kein Und, kein Bindewörtchen darf außen bleiben Und von allen Inversionen, die mir manchmal entfahren Ist er ein Todfeind Wenn man seinen Period nicht nach der hergebrachten Melodie heraborgelt So versteht er gar nichts drin Das ist ein Leiden, mit so einem Menschen zu tun zu haben Das Vertrauen des Grafen von C. ist noch das Einzige, was mich schadlos hält Er sagte mir Letzthin ganz aufrichtig Wie unzufrieden er mit der Langsamkeit und Bedenklichkeit meines Gesandten sei Die Leute erschweren es sich und Andern Doch, sagte er, man muss sich da rein resignieren Wie ein Reisender, der über einen Berg muss Freilich wäre der Berg nicht da, so wäre der Weg viel bequemer und kürzer Er ist nun aber da Und man soll hinüber Mein Alter spürt auch wohl den Vorzug Den mir der Graf vor ihm gibt Und das ärgert ihn Und er ergreift jede Gelegenheit Übels gegen mich vom Grafen zu reden Ich halte wie natürlich wieder Part Und dadurch wird die Sache nur schlimmer Gestern gab, brachte er mich auf Denn ich war mitgemeint Zu so Weltgeschäften sei der Graf ganz gut Er habe viel Leichtigkeit zu arbeiten Und führe eine gute Feder Doch an gründlicher Gelehrsamkeit Mangele es ihm wie allen Belitristen Dazu machte er eine Miene, als ob er sagen wollte Fühlst du den Stich? Aber es tat bei mir nicht die Wirkung Ich verachte den Menschen, der so denken und sich so betragen konnte Ich hielt ihm stand und focht mit ziemlicher Heftigkeit Ich sagte, der Graf sei ein Mann, vor dem man Achtung haben müsse Wegen seines Charakters sowohl als wegen seiner Kenntnisse Ich habe, sagte ich, niemand gekannt, dem es so geglückt wäre, seinen Geist zu erweitern Ihn über unzählige Gegenstände zu verbreiten Und doch diese Tätigkeit fürs gemeine Leben zu behalten Das waren dem Gehirne spanische Dörfer Und ich empfahl mich, um nicht über ein weiteres De raisonnement noch mehr Galle zu schlucken Und daran seid ihr alle schuld Die ihr mich in das Joch geschwatzt Und mir so viel von Aktivität vorgesungen habt Aktivität Wenn nicht der mehr tut, der Kartoffeln legt Und in die Stadt reitet, sein Körn zu verkaufen Als ich, so will ich Zehn Jahre noch mich auf der Galere abarbeiten Auf der ich nun angeschmiedet bin Und das glänzende Elend Die Langeweile unter dem garstigen Volke Das sie hier nebeneinander sieht Die Rangsucht unter ihnen Wie sie nur wachen und aufpassen Einander ein Schrittchen abzugewinnen Die elendsten, erbärmlichsten Leidenschaften Ganz ohne Röckchen Da ist ein Weib zum Exempel Die jeder Mann von ihrem Adel und ihrem Lande unterhält Sodass jeder Fremde denken muss Das ist eine Nerrin Die sich auf das bisschen Adel Und auf den Ruf ihres Landes Wunderstreiche einbildet Aber es ist noch viel Ärger Eben das Weib ist hier aus der Nachbarschaft Eine Amtsschreibertochter Siehe, ich kann das Menschengeschlecht nicht begreifen Das so wenig Sinn hat Um sich so platt zu prostituieren Zwar ich merke täglich mehr, mein Lieber Wie töricht man ist Andere nach sich zu berechnen Und weil ich so viel mit mir selbst zu tun habe Und dieses Herz so stürmisch ist Ach, ich lasse gern die Andern ihres Pfades gehen Wenn sie mich auch nur könnten gehen lassen Was mich am meisten neckt Sind die fatalen bürgerlichen Verhältnisse Zwar weiß ich so gut als einer Wie nötig der Unterschied der Stände ist Wie viel Vorteile er mir selbst verschafft Nur soll er mir nicht eben gerade im Wege stehen Wo ich noch ein wenig Freude Einen Schimmer von Glück auf dieser Erde genießen könnte Ich lernte neulich auf dem Spaziergange Ein Fräulein von B. kennen Ein lebenswürdiges Geschöpf Das sehr viel Natur Mitten in dem steifen Leben erhalten hat Wir gefielen uns in unserem Gespräche Und da wir schieden Bad ich sie um Erlaubnis Sie bei sich sehen zu dürfen Sie gestattete mir das Mit so vieler Freimütigkeit Dass ich den schicklichen Augenblick Kaum erwarten konnte Zu ihr zu gehen Sie ist nicht von hier Und wohnt bei einer Tante im Hause Die Physiognomie der Alten Gefiel mir nicht Ich bezeigte ihr viel Aufmerksamkeit Mein Gespräch war meist an sie gewandt Und in minder als einer halben Stunde Hatte ich so ziemlich weg Was mir das Fräulein nachher selbst gestand Dass die liebe Tante in ihrem Alter Mangel von allem Kein anständiges Vermögen Keinen Geist und keine Stütze hat Als die Reihe ihrer Vorfahren Keinen Schirm als den Stand In den sie sich verpalisadiert Und kein Ergetzen Als von ihrem Stockwerk herab Über die bürgerlichen Häupter wegzusehen In ihrer Jugend soll sie schön gewesen sein Und ihr Leben weggegaukelt Erst mit ihrem Eigensinne Manchen armen Jungen gequält Und in den reifern Jahren Sich unter den Gehorsam Eines alten Offiziers geduckt haben Der gegen diesen Preis Und einen leidlichen Unterhalt Das erne Jahrhundert mit ihr zubrachte Und starb Nun sieht sie im Eisernen sich allein Und würde nicht angesehen Wäre ihre Nichte Nicht so liebenswürdig Den 8. Januar 1772 Was das für Menschen sind Deren ganze Seele Auf dem Zeremoniell ruht Deren Dichten und Trachten Jahrelang dahin geht Wie sie um einen Stuhl Weiter hinauf bei Tische Sich einschieben wollen Und nicht Dass sie sonst keine Angelegenheit hätten Nein Vielmehr häufen sich die Arbeiten Eben weil man Über den kleinen Verdrieslichkeiten Von Beförderung Der wichtigen Sachen abgehalten wird Vorige Woche gab es Bei der Schlittenfahrt Händel Und der ganze Spaß wurde verdorben Die Tore Die nicht sehen Dass es eigentlich auf den Platz Gar nicht ankommt Und dass der Der den Ersten hat So selten die erste Rolle spielt Wie mancher König Wird durch seinen Minister Wie mancher Minister Durch seinen Sekretär regiert Und wer ist dann der Erste? Der düngt mich Der die anderen übersieht Und so viel Gewalt oder List hat Ihre Kräfte und Leidenschaften Zur Ausführung seiner Plane anzuspannen Am 20. Januar Ich muss Ihnen schreiben, liebe Lotte Hier in der Stube Einer geringen Bauernherberge In die ich mich Vor einem schweren Wetter geflüchtet habe Solange ich in dem traurigen Nest D Unter dem Fremden Meinem Herzen ganz fremden Volk Herumziehe Habe ich keinen Augenblick gehabt Keinen An dem mein Herz Mich geheißen hätte Ihnen zu schreiben Und jetzt In dieser Hütte In dieser Einsamkeit In dieser Einschränkung Da Schnee und Schlossen Wieder mein Fensterchen wüten Hier waren sie Mein erster Gedanke Wie ich hineintrat Überfiel mich ihre Gestalt Ihr Andenken Oh, Lotte So heilig So warm Guter Gott Der erste glückliche Augenblick Wieder Wenn sie mich säen Meine Beste In dem Schwall von Zerstreuung Wie ausgetrocknet Meine Sinne werden Nicht einen Augenblick Der Fülle des Herzens Nicht eine selige Stunde Nicht Nicht Ich stehe wie vor einem Raritätenkasten Und sehe die Männchen Und Gäulchen vor mir herumrücken Und frage mich oft Ob es nicht optischer Betrug ist Ich spiele mit Vielmehr Ich werde gespielt Wie eine Marionette Und fasse manchmal Zahle meinen Nachbar An der Hölzernen Hand Und schaudere zurück Des Abends nehme ich mir vor Den Sonnenaufgang zu genießen Und komme nicht aus dem Bett Und Tage hoffe ich Mich des Mondscheins zu erfreuen Und bleibe in meiner Stube Ich weiß nicht recht Warum ich aufstehe Warum ich schlafen gehe Der Sauerteig Der mein Leben in Bewegung setzte Der Reiz Der mich in tiefen Nächten Munter erhielt Ist hin Der mich des Morgens Aus dem Schlafe weckte Ist weg Ein einzig weibliches Geschöpf Habe ich hier gefunden Eine Fräulein von B Sie gleicht Ihnen, liebe Lotte Wenn man Ihnen gleichen kann Ei, werden Sie sagen Der Mensch legt sich auf Niedliche Komplimente Ganz unwahr ist es nicht Seit einiger Zeit Bin ich sehr artig Weil ich doch nicht anders sein kann Habe viel Witz Und die Frauenzimmer sagen Es wüßte niemand So fein zu loben als ich Und zu Lügen Setzen Sie hinzu Denn ohne das geht es nicht ab Verstehen Sie? Ich wollte von Fräulein B Reden Sie hat viel Seele Die voll aus ihren blauen Augen Hervorblickt Ihr Stand ist ihr zur Last Der keinen der Wünsche Ihres Herzens befriedigt Sie sehnt sich aus dem Getümmel Und wir verphantasieren Manche Stunde in ländlichen Szenen Von ungemischter Glückseligkeit Ach, und von Ihnen Wie oft muss sie Ihnen huldigen Muss nicht, tut es freiwillig Hört so gern von Ihnen Liebt sie O säß ich zu Ihren Füßen In dem lieben, vertraulichen Zimmerchen Und unsere kleinen Lieben Wälzten sich miteinander um mich herum Und wenn sie Ihnen zu laut würden Wollte ich sie mit einem schauerlichen Märchen Um mich zur Ruhe versammeln Die Sonne geht herrlich unter Über der schneeglänzenden Gegend Der Sturm ist hinübergezogen Und ich muss mich wieder In meinen Käfig sperren Adieu Ist Albert bei Ihnen Und wie Gott verzeihe mir diese Frage Den 8. Februar Wir haben seit 8 Tagen Das abscheulichste Wetter Und mir Ist es wohltätig Denn so lange ich hier bin Ist mir noch kein schöner Tag Am Himmel erschienen Den mir nicht jemand Verdorben oder verleidet hätte Wenn's nun recht regnet Und stöbert und fröstelt und taut Ha, denke ich Kann's doch zu Hause Nicht schlimmer werden Als es draußen ist Oder umgekehrt Und so ist's gut Geht die Sonne des Morgens auf Und verspricht einen feinen Tag Erwehr ich mich niemals auszurufen Da haben sie doch wieder Ein himmlisches Gut Worum sie einander bringen können Es ist nichts Worum sie einander nicht bringen Gesundheit Guter Name Freudigkeit Erholung Und meist aus Albernheit Unbegriff und Enge Und wenn man sie anhört Mit der besten Meinung Manchmal möchte ich sie Auf den Knien Bitte nicht so rasend In ihrer eigenen Eingeweide Zu wüten Am 17. Februar Ich fürchte, mein Gesandter und ich Halten es zusammen nicht mehr lange aus Der Mann ist ganz und gar unerträglich Seine Art zu arbeiten Und Geschäfte zu treiben Ist so lächerlich Dass ich mich nicht enthalten kann Ihm zu widersprechen Und oft eine Sache nach meinem Kopf Und meiner Art zu machen Dass ihm denn, wie natürlich Niemals recht ist Darüber hat er mich neulich Bei Hofe verklagt Und der Minister gab mir Einen zwar sanften Verweis Aber es war doch ein Verweis Und ich stand im Begriffe Meinen Abschied zu begehren Als ich einen Privatbrief Von ihm erhielt Einen Brief, vor dem ich niedergekniet Und den hohen, edlen, weisen Sinn Angebetet habe Wie er meine allzu große Empfindlichkeit zurechtweiset Wie er meine überspannten Ideen Von Wirksamkeit Von Einfluss auf andere Von durchdringenden Geschäften Als Jugendlichen guten Mut Zwar ehrt Sie nicht auszurotten Nur zu mildern Und dahin zu leiten sucht Wo sie ihr wahres Spiel haben Ihre kräftige Wirkung tun können Auch bin ich auf acht Tage gestärkt Und in mir selbst einig geworden Die Ruhe der Seele Ist ein herrliches Ding Und die Freude an sich selbst Lieber Freund Wenn nur das Kleinod Nicht ebenso zerbrechlich wäre Als es schön Und kostbar ist Am 20. Februar Gott segne euch, meine Lieben Gebe euch alle die guten Tage Die ihr mir abzieht Ich danke dir, Albert Dass du mich betrogen hast Ich wartete auf Nachricht Wann euer Hochzeitstag sein würde Und hatte mir vorgenommen Feierlichst an demselben Lottes Schattenriss Von der Wand zu nehmen Und ihn unter andere Papiere Zu begraben Nun seid ihr ein Paar Und ihr Bild ist noch hier Nun, so soll es bleiben Und warum nicht? Ja, ich weiß Ich bin ja auch bei euch Bin dir unbeschadet In Lottens Herzen Habe Ja, ich habe den zweiten Platz darin Und will und muss ihn behalten Oh, ich würde rasend werden Wenn sie vergessen könnte Albert In dem Gedanken liegt eine Hölle Albert Lebe wohl Lebe wohl Engel des Himmels Lebe wohl Lotte Den 15. März Ich habe einen Verdruss gehabt Der mich von hier wegtreiben wird Ich knirsche mit den Zähnen Teufel, er ist nicht zu ersetzen Und ihr seid doch allein schuld daran Die ihr mich sporntet und triebt Und quält mich in einen Posten zu begeben Der nicht nach meinem Sinne war Nun hab ich's Nun habt ihr's Und dass du nicht wieder sagst Meine überspannten Ideen Verdürben alles So hast du hier Lieber Herr Eine Erzählung Plan und nett Wie ein Chronikenschreiber Das aufzeichnen würde Der Graf von C. liebt mich Distinguiert mich Das ist bekannt Das habe ich dir schon hundertmal gesagt Nun war ich gestern bei ihm zu Tafel Eben an dem Tage Da abends die noble Gesellschaft Von Herren und Frauen Bei ihm zusammenkommt An die ich nie gedacht habe Auch mir nie aufgefallen ist Dass wir Subalternen Nicht hineingehören Gut Ich speise bei dem Grafen Und nach Tische Gehen wir in dem großen Saal Auf und ab Ich rede mit ihm Mit dem Operisten B. Der dazukommt Und so rückt die Stunde Der Gesellschaft heran Ich denke Gott weiß an nichts Da dritt herein Die übergnädige Dame von S. Mit ihrem Herrn Gemahl Und wohl ausgebrüteten Gänzlein Tochter mit der flachen Brust Und niedlichem Schnürleibe Machen en passant ihre hergebrachten Hochadligen Augen Und Naslöcher Und wie mir die Nation von Herzen Zuwider ist Wollte ich mich eben empfehlen Und wartete nur Bis der Graf vom garstigen Gewäsche Frei wäre Als meine Fräulein B. hereintrat Da mir das Herz Immer ein bisschen aufgeht Wenn ich sie sehe Blieb ich eben Stellte mich hinter ihren Stuhl Und bemerkte erst nach einiger Zeit Dass sie mit weniger Offenheit Als sonst Mit einiger Verlegenheit Mit mir redete Das fiel mir auf Ist sie auch Wie all das Volk Dacht ich Und war angestochen Und wollte gehen Und doch blieb ich Weil ich sie gerne entschuldigt hätte Und es nicht glaubte Und noch ein gut Wort Von ihr hoffte Und Was du willst Unterdessen Füllt sich die Gesellschaft Der Baron F. mit der ganzen Garderobe Von den Krönungszeiten Franz des Ersten her Der Hofrat R. hier aber In Qualitate Herr von R. genannt Mit seiner Tauben Frau etc. Den übel fornierten J. nicht zu vergessen Der die Lücken seiner altfränkischen Garderobe Mit neumodischen Lappen ausflegt Das kommt zuhauf Und ich rede mit einigen meiner Bekanntschaft Die alle sehr lakonisch sind Ich dachte Und gab nur auf meine B. acht Ich merkte nicht Dass die Weiber am Ende des Saales Sich in die Ohren flüsterten Dass es auf die Männer zirkulierte Dass Frau von S. mit dem Grafen redete Das alles hatte mir Fräulein B. nachher erzählt Bis endlich der Graf auf mich losging Und mich in ein Fenster nahm Sie wissen, sagte er Unsere wunderbaren Verhältnisse Die Gesellschaft ist unzufrieden Merke ich sie hier zu sehen Ich wollte nicht um alles Ihre Exzellenz fiel ich ein Ich bitte tausendmal um Verzeihung Ich hätte eher dran denken sollen Und ich weiß Sie vergeben mir diese Inkonsequenz Ich wollte schon vorhin mich empfehlen Ein böser Genius hat mich zurückgehalten Setzte ich lächelnd hinzu Indem ich mich neigte Der Graf drückte meine Hände Mit einer Empfindung Die alles sagte Ich strich mich sacht Aus der vornehmen Gesellschaft Ging Setzte mich in ein Cabriolet Und fuhr nach M. Dort vom Hügel die Sonne untergehen zu sehen Und dabei In meinem Homer Den herrlichen Gesang zu lesen Wie Ulys von dem trefflichen Schweinhirten bewirtet wird Das War alles gut Des Abends Komm ich zurück zum Tische Es waren noch wenige in der Gaststube Die würfelten auf einer Ecke Hat dann das Tischtuch zurückgeschlagen Da kommt der ehrliche Adelin hinein Legt seinen Hut nieder Indem er mich ansieht Tritt zu mir und sagt leise Du hast Verdruss gehabt Ich, sagte ich Der Graf hat dich aus der Gesellschaft gewiesen Hol sie der Teufel, sagte ich Mir war's lieb, dass ich in die freie Luft kam Gut, sagt er Dass du's auf die leichte Achsel nimmst Nur verdriehst mich's Es ist schon überall herum Da fing mich das Ding erst an zu wurmen Alle, die zu Tische kamen und mich ansahen Dachte ich Die sehen dich darum an Das gab böses Blut Und da man nun heute gar Wo ich hintrete Mich bedauert Da ich höre, dass meine Neider Nun triumphieren und sagen Da sähe man's Wo es mit den Übermütigen hinausginge Die sich ihres bisschen Kopfs überhöben Und glaubten Sich darum über alle Verhältnisse Hinaussetzen zu dürfen Und was des Hundegeschwätzes mehr ist Da möchte man sich ein Messer ins Herz bohren Denn man rede von Selbstständigkeit Was man will Den will ich sehen Der dulden kann Dass Schurken über ihn reden Wenn sie einen Vorteil über ihn haben Wenn ihr Geschwätze leer ist Ach, da kann man sie leicht lassen Am 16. März Es hetzt mich alles Heute treffe ich die Fräulein B. in der Allee Ich konnte mich nicht enthalten Sie anzureden Und ihr, sobald wir etwas entfernt Von der Gesellschaft waren Meine Empfindlichkeit Über ihr neuliches Betragen zu zeigen O Werther, sagte sie mit einem innigen Tone Konnten sie meine Verwirrung so auslegen Da sie mein Herz kennen Was ich gelitten habe um ihretwillen Von dem Augenblicke an Da ich in den Saal trat Ich sah alles voraus Hundertmal saß mir's auf der Zunge Es ihnen zu sagen Ich wusste, dass die von S. und T. Mit ihren Männern eher aufbrechen würden Als in ihrer Gesellschaft zu bleiben Ich wusste, dass der Graf es mit ihnen Nicht verderben darf Und jetzt der Lärm Wie, Fräulein, sagte ich Und verbarg meinen Schrecken Denn alles, was Adeline mir Ehe gestern gesagt hatte Lief mir wie siedend Wasser Durch die Adern In diesem Augenblicke Was hat mich es schon gekostet Sagte das süße Geschöpf Indem mir die Tränen In den Augen standen Ich war nicht Herr mehr von mir selbst War im Begriffe Mich ihr zu Füßen zu werfen Erklären Sie sich, rief ich Die Tränen liefen ihr die Wangen herunter Ich war außer mir Sie trocknete sie ab Ohne sie verbergen zu wollen Meine Tante kennen Sie Fing sie an Sie war gegenwärtig und hat Oh, mit was für Augen hat sie das angesehen Werter, ich habe gestern Nacht ausgestanden Und heute früh eine Predigt über meinen Umgang mit ihnen Und ich habe müssen zuhören Sie herabsetzen, erniedrigen Und konnte und durfte sie nur halb verteidigen Jedes Wort, das sie sprach Ging mir wie ein Schwert durchs Herz Sie fühlte nicht, welche Barmherzigkeit es gewesen wäre Mir das alles zu verschweigen Und nun fügte sie noch hinzu Was weiter würde geträtscht werden Was eine Art Menschen darüber triumphieren würde Wie man sich nunmehr Über die Strafe meines Übermuts Und meine Geringschätzung anderer Die sie mir schon lange vorwerfen Kitzeln und freien würde Das alles, Wilhelm, von ihr zu hören Mit der Stimme der wahrsten Teilnehmung Ich war zerstört Und bin noch wütend in mir Ich wollte, dass sich einer unterstünde Mirs vorzuwerfen Dass ich ihm, den Degen Durch den Leib stoßen könnte Wenn ich Blut sähe Würde mirs besser werden Ach, ich habe hundertmal ein Messer ergriffen Um diesem gedrängten Herzen Luft zu machen Man erzählt von einer edlen Art Pferde Die, wenn sie schrecklich erhitzt und aufgejagt sind Sich selbst aus Instinkt eine Ader aufbeißen Um sich zum Atem zu helfen So ist mirs oft Ich möchte mir eine Ader öffnen Die mir die ewige Freiheit schaffte Am 24. März Ich habe meine Entlassung vom Hofe verlangt Und werde sie, hoffe ich, erhalten Und ihr werdet mir verzeihen Dass ich nicht erst Erlaubnis dazu bei euch geholt habe Ich musste nun einmal fort Und was ihr zu sagen hattet Um mir das Bleiben einzureden Weiß ich alles Und also Bringe das meiner Mutter In einem Säftchen bei Ich kann mir selbst nicht helfen Und sie mag sich gefallen lassen Wenn ich ihr auch nicht helfen kann Freilich muss es ihr weh tun Den schönen Lauf Den ihr Sohn gerade zum geheimen Rat Und Gesandten ansetzte So auf einmal Halte zu sehen Und rückwärts mit dem Tierchen In den Stall Macht nun daraus, was ihr wollt Und kombiniert die möglichen Fälle Unter denen ich hätte bleiben können Und sollen Genug Ich gehe Und damit ihr wisst, wo ich hinkomme So ist hier der Fürst XY Der vielen Geschmack an meiner Gesellschaft findet Er hat mich gebeten Da er von meiner Absicht hörte Mit ihm auf seine Güter zu gehen Und den schönen Frühling dazu zu bringen Ich soll ganz mir selbst gelassen sein Hat er mir versprochen Und da wir uns zusammen Bis auf einen gewissen Punkt verstehen So will ich es denn auf gut Glück wagen Und mit ihm gehen Zur Nachricht Am 19. April Danke für deine beiden Briefe Ich antwortete nicht, weil ich dieses Blatt liegen ließ Bis mein Abschied vom Hofe da wäre Ich fürchtete, meine Mutter möchte sich an den Minister wenden Und mir mein Vorhaben erschweren Nun aber ist es geschehen Mein Abschied ist da Ich mag euch nicht sagen, wie ungern man mir ihn gegeben hat Und was mir der Minister schreibt Ihr würdet in neue Lamentationen ausbrechen Der Erbprinz hat mir zum Abschiede 25 Dukaten geschickt Mit einem Wort, das mich bis zu Tränen gerührt hat Also brauche ich von der Mutter das Geld nicht Und das ich neulich schrieb Am 5. Mai Morgen gehe ich von hier ab Und weil mein Geburtsort nur sechs Meilen vom Wege liegt So will ich den auch wiedersehen Will mich der alten, glücklich verträumten Tage erinnern Zu eben dem Tore will ich hineingehen Aus dem meine Mutter mit mir herausfuhr Als sie nach dem Tode meines Vaters Den lieben, vertraulichen Ort verließ Um sich in ihre unerträgliche Stadt einzusperren Adieu, Wilhelm Du sollst von meinem Zuge hören Am 9. Mai Ich habe die Wallfahrt nach meiner Heimat Mit aller Andacht eines Pilgrims vollendet Und manche unerwarteten Gefühle haben mich ergriffen An der großen Linde Die eine Viertelstunde vor der Stadt nach Est zusteht Ließ ich halten Stieg aus und hieß den Postillon fortfahren Um zu Fuße jede Erinnerung ganz neu Lebhaft nach meinem Herzen zu kosten Da stand ich nun unter der Linde Wie er dem, als Knabe, das Ziel und die Grenze Meiner Spaziergänge gewesen Wie anders Damals sehnte ich mich in glücklicher Unwissenheit hinaus In die unbekannte Welt Wo ich für mein Herz so viele Nahrung So vielen Genuss hoffte Meinen strebenden, seelenden Busen auszufüllen Und zu befriedigen Jetzt komme ich zurück Aus der weiten Welt Oh, mein Freund Mit wie viel fehlgeschlagenen Hoffnungen Mit wie viel zerstörten Planen Ich sah das Gebirge vor mir liegen Das so tausendmal der Gegenstand meiner Wünsche gewesen war Stundenlang konnte ich hier sitzen Und mich hinübersehnen Mit inniger Seele mich in den Wäldern Den Tälen verlieren Die sich meinen Augen so freundlich Dämmernd darstellten Und wenn ich dann um die bestimmte Zeit Wieder zurück musste Mit welchem Widerwillen Verließ ich nicht den lieben Platz Ich kam der Stadt näher Alle die alten, bekannten Gartenhäuschen Wurden von mir gegrüßt Die Neuen waren mir zuwider So auch alle Veränderungen Die man sonst vorgenommen hatte Ich trat zum Tor hinein Und fand mich doch gleich und ganz wieder Lieber Ich mag nicht ins Detail gehen So reizend, als es mir war So einförmig würde es in der Erzählung werden Ich hatte beschlossen, auf dem Markte zu wohnen Gleich neben unserem alten Hause Im Hingehen bemerkte ich, dass die Schulstube Wo ein ehrliches, altes Weib unsere Kindheit zusammengepfercht hatte In einen Kramladen verwandelt war Ich erinnerte mich der Unruhe Der Tränen Der Dumpfheit des Sinnes Der Herzensangst Die ich in dem Loche ausgestanden hatte Ich tat keinen Schritt, der nicht merkwürdig war Ein Pilger im Heiligen Lande Trifft nicht so viele Städten religiöser Erinnerungen an Und seine Seele ist schwerlich so voll heiliger Bewegung Noch eins für tausend Ich ging den Fluss hinab Bis an einem gewissen Hof Das war sonst auch mein Weg Und die Plätzchen, wo wir Knaben uns übten Die meisten Sprünge der flachen Steine im Wasser hervorzubringen Ich erinnerte mich so lebhaft Wenn ich manchmal stand und dem Wasser nachsah Mit wie wunderbaren Ahnungen ich es verfolgte Wie abenteuerlich ich mir die Gegenden vorstellte Wo es nun hinflässe Und wie ich da so bald Grenzen meiner Vorstellungskraft fand Und doch musste das weitergehen Immer weiter, bis ich mich ganz in dem Anschauen Einer unsichtbaren Ferne verlor Sieh, mein Lieber, so beschränkt und so glücklich So glücklich waren die herrlichen Altväter So kindlich ihr Gefühl, ihre Dichtung Wenn Ulys von dem ungemessenen Meer und von der unendlichen Erde spricht Das ist so wahr, menschlich, innig, eng und geheimnisvoll Was hilft mich's, dass ich jetzt mit jedem Schulknabe nachsagen kann Dass sie rund sei Der Mensch braucht nur wenige Erdschollen, um drauf zu genießen Weniger, um drunter zu ruhen Nun bin ich hier Auf dem fürstlichen Jagdschloss Es lässt sich noch ganz wohl mit dem Herrn leben Er ist wahr und einfach Wunderliche Menschen sind um ihn herum Die ich gar nicht begreife Sie scheinen keine Schelmen Und haben doch auch nicht das Aussehen von ehrlichen Leuten Manchmal kommen sie mir ehrlich vor Und ich kann ihnen doch nicht trauen Was mir noch leid tut, ist Dass er oft von Sachen redet, die er nur gehört und gelesen hat Und zwar aus eben dem Gesichtspunkte, wie sie ihm der andere vorstellen möchte Auch schätzt er meinen Verstand und meine Talente mehr als dies Herz Das doch mein einziger Stolz ist Das ganz allein die Quelle von allem ist Aller Kraft, aller Seligkeit und alles Elendes Ach, was ich weiß, kann jeder wissen Mein Herz Habe ich allein Am 25. Mai Ich hatte etwas im Kopf Davon ich euch nicht sagen wollte Bis es ausgeführt wäre Jetzt, da nichts draus wird, ist es ebenso gut Ich wollte in den Krieg Das hatte mir lange am Herzen gelegen Vornehmlich darum bin ich dem Fürsten hierher gefolgt Der General in XY-Diensten ist Auf einem Spaziergang entdeckte ich ihm mein Vorhaben Er widerriet mir es Und es müsste bei mir mehr Leidenschaft als Grille gewesen sein Wenn ich seinen Gründe nicht hätte Gehör geben wollen Am 11. Junius Sage, was du willst Ich kann nicht länger bleiben Was soll ich hier? Die Zeit wird mir lang Der Fürst hält mich so gut man nur kann Und doch bin ich nicht in meiner Lage Wir haben im Grunde nichts gemein miteinander Er ist ein Mann von Verstande Aber von ganz gemeinem Verstande Sein Umgang unterhält mich nicht mehr Als wenn ich ein wohlgeschriebenes Buch lese Noch acht Tage bleibe ich Dann ziehe ich wieder In der Irre herum Das Beste, was ich hier getan habe Ist mein Zeichen Der Fürst fühlt in der Kunst Und würde noch stärker fühlen Wenn er nicht durch das garstige wissenschaftliche Wesen Und durch die gewöhnliche Terminologie Eingeschränkt wäre Manchmal knirsche ich mit den Zähnen Wenn ich ihn mit warmer Imagination An Natur und Kunst herumführe Und er es auf einmal recht gut zu machen denkt Wenn er mit einem gestempelten Kunstwortet rein stolpert Am sechzehnten Junius Jawohl, bin ich nur ein Wanderer Ein Waller auf der Erde Seid ihr denn mehr? Am achtzehnten Junius Wo ich hin will Das lass dir im Vertrauen eröffnen Vierzehn Tage muss ich doch noch hierbleiben Und dann habe ich mir weiß gemacht Dass ich die Bergwerke im XY-Schen besuchen wollte Ist aber im Grunde nichts dran Ich will nur lotten wieder näher Das ist alles Und ich lache über mein eigenes Herz Und tu ihm seinen Willen Am 29. Julius Nein, es ist gut Es ist alles gut Ich, ihr Mann Oh Gott, der du mich machtest Wenn du mir diese Seligkeit bereitet hättest Mein ganzes Leben sollte ein anhaltendes Gebet sein Ich will nicht rechten Und verzeihe mir diese Tränen Verzeihe mir meine vergeblichen Wünsche Sie Meine Frau Wenn ich das liebste Geschöpf Unter der Sonne in meine Arme geschlossen hätte Es geht mir ein Schauder durch den ganzen Körper, Wilhelm Wenn Albert sie um den schlanken Leib fasst Und Darf ich es sagen? Warum nicht, Wilhelm? Sie wäre mit mir glücklicher geworden als mit ihm Oh, er ist nicht der Mensch Die Wünsche dieses Herzens alle zu füllen Ein gewisser Mangel an Fühlbarkeit Ein Mangel Nimm es wie du willst Dass sein Herz nicht sympathetisch schlägt Bei der Stelle eines lieben Buches Wo mein Herz und Lotten in einem Zusammentreffen In hundert anderen Vorfällen, wenn es kommt Dass unsere Empfindungen über eine Handlung eines dritten laut werden Lieber Wilhelm Zwar er liebt sie von ganzer Seele und so eine Liebe Was verdient die nicht? Ein unerträglicher Mensch hat mich unterbrochen Meine Tränen sind getrocknet Ich bin zerstreut Adieu, lieber Am 4. August Es geht mir nicht allein so Alle Menschen werden in ihren Hoffnungen getäuscht In ihren Erwartungen betrogen Ich besuchte mein gutes Weib unter der Linde Der älteste Junge lief mir entgegen Sein Freudengeschrei führte die Mutter herbei Die sehr niedergeschlagen aussah Ihr erstes Wort war Guter Herr, ach, mein Hans ist mir gestorben Es war der jüngste ihrer Knaben Ich war stille Und mein Mann, sagte sie Ist aus der Schweiz zurück und hat nichts mitgebracht Und ohne gute Leute hätte er sich herausbetteln müssen Er hatte das Fieber unterwegs gekriegt Ich konnte ihr nichts sagen Und schenkte dem Kleinen was Sie bat mich, einige Äpfel anzunehmen Dass ich tat Und den Ort des traurigen Andenkens verließ Am 21. August Wie man eine Hand umwendet Ist es anders mit mir Manchmal will wohl ein freudiger Blick des Lebens wieder aufdämmern Ach, nur für einen Augenblick Wenn ich mich so im Träumen verliere Kann ich mich des Gedankens nicht erwehren Wie, wenn Albert stürbe Du würdest, ja, sie wird Und dann laufe ich dem Hirngespinste nach Bis es mich an Abgründe führt Vor denen ich zurückbebe Wenn ich zum Tor hinausgehe Den Weg, den ich zum ersten Mal fuhr Lotten zum Tanze zu holen Wie war das so ganz anders Alles Alles ist vorübergegangen Kein Wink der vorigen Welt Kein Pulsschlag meines damaligen Gefühls Mir ist es Wie es einem Geiste sein müsste Der in das ausgebrannte, zerstörte Schloss zurückkehrte Das er als blühender Fürst einst gebaut Und mit allen Gaben der Herrlichkeit ausgestattet Sterbend Seinem geliebten Sohne hoffnungsvoll hinterlassen hätte Am dritten September Ich begreife manchmal nicht, wie sie ein anderer liebhaben kann Liebhaben darf Da ich sie so ganz allein So innig So voll Liebe Nichts anderes kenne Noch weiß, noch habe als sie Am vierten September Ja, es ist so Wie die Natur sich zum Herbsten neigt Wird es Herbst in mir Und um mich her Meine Blätter werden gelb Und schon sind die Blätter der benachbarten Bäume abgefallen Habe ich dir nicht einmal von einem Bauernburschen geschrieben Gleich da ich herkam Jetzt erkundigte ich mich wieder nach ihm in Wahlheim Es hieß, er sei aus dem Dienste gejagt worden Und niemand wollte was weiter von ihm wissen Gestern traf ich ihn von ungefähr auf dem Wege nach Einem anderen Dorfe Ich redete ihn an und er erzählte mir seine Geschichte Die mich doppelt und dreifach gerührt hat Wie du leicht begreifen wirst, wenn ich sie dir wieder erzähle Doch wozu das alles? Warum behalte ich nicht für mich, was mich ängstigt und kränkt? Warum betrübe ich noch dich? Warum gebe ich dir immer Gelegenheit, mich zu bedauern und mich zu schelten? Sei es denn, auch das mag zu meinem Schicksal gehören Mit einer stillen Traurigkeit, in der ich ein wenig scheues Wesen zu bemerken schien Antwortete der Mensch mir erst auf meine Fragen Aber gar bald offener, als wenn er sich und mich auf einmal wiedererkannte Gestand er mir seine Fehler, klagte er mir sein Unglück Könnte ich dir, mein Freund, jedes seiner Worte vor Gericht stellen? Er erkannte, ja, er erzählte mit einer Art von Genuß und Glück Der Wiedererinnerung Dass die Leidenschaft zu seiner Hausfrau sich in ihm tagtäglich vermehrt Dass er zuletzt nicht gewusst habe, was er tue Nicht, wie er sich ausdrückte, wo er mit dem Köpfe hingesollt Er habe weder essen, noch trinken, noch schlafen können Es habe ihm an der Kehle gestockt Er habe getan, was er nicht tun sollen Was ihm aufgetragen worden, habe er vergessen Er sei als wie von einem bösen Geist verfolgt gewesen Bis er eines Tages, als er sie in einer oberen Kammer gewusst Ihr nachgegangen, ja, vielmehr ihr nachgezogen worden sei Da sie seinen Bitten kein Gehör gegeben Hab er sich ihrer mit Gewalt bemächtigen wollen Er wisse nicht, wie ihm geschehen sei Und nehme Gott zum Zeugen Dass seine Absichten gegen sie immer redlich gewesen Und dass er nichts sehnlicher gewünscht Als dass sie ihn heiraten Dass sie mit ihm ihr Leben zubringen möchten Da er eine Zeit lang geredet hatte Fing er an zu stocken Wie einer, der noch etwas zu sagen hat Und es sich nicht herauszusagen getraut Endlich gestand er mir auch mit Schüchternheit Was sie ihm für kleine Vertraulichkeiten erlaubt Und welche Nähe sie ihm vergönnet Er brach zwei, dreimal ab Und wiederholte die lebhaftesten Protestationen Dass er das nicht sage, um sie schlecht zu machen Wie er sich ausdrückte Dass er sie liebe und schätze wie vorher Dass so etwas nicht über seinen Mund gekommen sei Und dass er es mir nur sage, um mich zu überzeugen Dass er kein ganz verkehrter und unsinniger Mensch sei Und hier, mein Bester Fange ich mein altes Lied wieder an Dass ich ewig anstimmen werde Könnt ich dir den Menschen vorstellen Wie er vor mir stand Wie er noch vor mir steht Könnt ich dir alles Recht sagen Damit du fühltest, wie ich an seinem Schicksale teilnehme Teilnehmen muss Doch genug Da du auch mein Schicksal kennst Auch mich kennst So weißt du nur zu wohl Was mich zu allen Unglücklichen Was mich besonders zu diesem Unglücklichen hinzieht Da ich das Blatt wieder durchlese Sehe ich Dass ich das Ende der Geschichte zu erzählen vergessen habe Das sich aber leicht hinzudenken lässt Sie erwehrte sich sein Ihr Bruder kam dazu Der ihn schon lange gehasst Der ihn schon lange aus dem Hause gewünscht hatte Weil er fürchtet Durch eine neue Heirat der Schwester Werde seinen Kindern die Erbschaft entgehen Die ihnen jetzt, da sie kinderlos ist Schöne Hoffnungen gibt Diese habe ihn gleich zum Hause hinausgestoßen Und einen solchen Lärm von der Sache gemacht Dass die Frau, auch selbst wenn sie gewollt Ihn nicht wieder hätte aufnehmen können Jetzt habe sie wieder einen anderen Knecht genommen Auch über den, sage man Sei sie mit dem Bruder zerfallen Und man behaupte für gewiss Sie werde ihn heiraten Aber er sei fest entschlossen Das nicht zu erleben Was ich dir erzähle Es nicht übertrieben Nichts verzerrt Ja, ich darf wohl sagen Schwach Schwach habe ich's erzählt Und vergröbert habe ich's Indem ich's mit unseren hergebrachten Sittlichen Worten vorgetragen habe Diese Liebe Diese Treue Diese Leidenschaft Ist also keine dichterische Erfindung Sie lebt Sie ist in ihrer größten Reinheit Unter der Klasse von Menschen Die wir ungebildet Die wir raunen Wir gebildeten Zu nichts verbildeten Lies die Geschichte mit Andacht Ich bitte dich Ich bin heute still Indem ich das hinschreibe Du siehst an meiner Hand Dass ich nicht so strudle und suddele wie sonst Lies, mein Geliebter Und denke dabei Dass es auch die Geschichte deines Freundes ist Ja, so ist mir's gegangen Nein, so wird mir's gehen Und ich bin nicht halb so brav Nicht halb so verschlossen Als der arme Unglückliche Mit dem ich mich zu vergleichen Mich fast nicht getraue Am 5. September Sie hatte ein Zettelchen An ihren Mann aufs Land geschrieben Wo er sich Geschäfte wegen aufhielt Es fing an Bester Liebster Komme sobald du kannst Ich erwarte dich mit tausend Freuden Ein Freund, der hereinkam Brachte Nachricht Dass er wegen gewisser Umstände Sobald noch nicht zurückkehren würde Das Billett blieb liegen Und fiel mir abends in die Hände Ich las es und lächelte Sie fragte worüber Was die Einbildungskraft Für ein göttliches Geschenk ist Trief ich aus Ich konnte mir einen Augenblick Vorspiegeln Als wäre es an mich geschrieben Sie brach ab Es schien ihr zu missfallen Und es schwieg Am 6. September Es hat schwer gehalten Bis ich mich entschloss Meinen blauen, einfachen Frack In dem ich mit Lotten Zum ersten Mal tanzte Abzulegen Er ward aber zuletzt Gar unscheinbar Doch habe ich mir Einen machen lassen Ganz wie den vorigen Kragen und Aufschlag Und auch wieder So gelbe Weste Und Beinkleider dazu Ganz will es doch Die Wirkung nicht tun Ich weiß nicht Ich denke, mit der Zeit Soll mir der auch lieber werden Am 12. September Sie war einige Tage verreist Albertin abzuholen Heute trat ich in ihre Stube Sie kam mir entgegen Und ich küßte ihre Hand Mit tausend Freuden Ein Kanarienvogel Flog von dem Spiegel Ihr auf die Schulter Einen neuen Freund Sagte sie Und lockte ihn auf ihre Hand Er ist meinen Kleinen zugedacht Er tut gar zu lieb Sehen Sie ihn Wenn ich ihm Brot gebe Flattert er mit den Flügeln Und pickt so artig Er küßt mich auch Sehen Sie Als sie dem Tierchen Den Mund hinhielt Drückte es sich So lieblich In die süßen Lippen Als wenn es die Seligkeit Hätte fühlen zu können Die es genut Es soll sie auch küssen Sagte sie Und reichte den Vogel herüber Das Schnäbelchen Machte den Weg Von ihrem Munde Zu dem meinigen Und die pickende Berührung War wie ein Hauch Der eine Ahnung Liebevollen Genuss Sein Kuss Sagte ich Ist nicht ganz ohne Begierde Er sucht Nahrung Und kehrt unbefriedigt Von der leeren Liebkosung zurück Er isst mir auch Aus dem Munde Sagte sie Sie reichte ihm Einige Brotsamen Mit ihren Lippen Aus denen Die Freuden Unschuldig Teilnehmender Liebe In aller Wonne lächelten Ich kehrte das Gesicht Weg Sie sollte es nicht tun Sollte nicht Meine Einbildungskraft Mit diesen Bildern Himmlischer Unschuld Und Seligkeit reizen Und mein Herz Aus dem Schlafe In dem es manchmal Die Gleichgültigkeit Des Lebens Wiegt Nicht wecken Und warum nicht Sie traut mir so Sie weiß Wie ich sie liebe Am 15. September Man möchte rasend werden Wilhelm Dass es Menschen geben soll Ohne Sinn und Gefühl An dem Wenigen Was auf Erden Noch einen Wert hat Du kennst die Nussbäume Unter denen ich Bei dem ehrlichen Pfarrer Zu S.T. Mit Lottend gesessen Die herrlichen Nussbäume Die mich Gott weiß Immer mit dem größten Seelenvergnügen füllten Wie vertraulich Sie den Pfarrhof machten Wie kühl Und wie herrlich Die Äste waren Und die Erinnerung Bis zu den ehrlichen Geistlichen Die sie vor vielen Jahren Pflanzten Der Schulmeister Hat uns den einen Namen Oft genannt Den er von seinem Großvater gehört hatte Und so ein braver Mann Soll er gewesen sein Und sein Andenken War mir immer heilig Unter den Bäumen Ich sage dir Dem Schulmeister Standen die Tränen In den Augen Da wir gestern Davon redeten Dass sie abgehauen Worden Abgehauen Ich möchte toll werden Ich könnte den Hund Ermorden Der den ersten Hieb daran tat Ich, der ich mich Vertrauern könnte Wenn so ein paar Bäume In meinem Hofe stünden Und einer davon Stürbe vor Alter Ab Ich muss zusehen Lieber Schatz Eins ist doch dabei Was Menschengefühl ist Das ganze Dorf Des Kanons Die schallenden Blätter Machten ihr den Hof Wenn der Schulze will Wenn der Schulze will Hierzulande Sagten sie Was kann man machen Aber eins Ist recht geschehen Der Schulze Und der Pfarrer Der doch auch Von seiner Frauen Grillen Die ihm ohne dies Die Suppe nicht fett machen Was haben wollte Dachten es Miteinander zu teilen Da erfuhr es Die Kammer Und sagte Hier herein Denn sie hatte Noch alte Prätentionen An den Teil des Pfarrhofes Wo die Bäume standen Und verkaufte sie An den Meistbietenden Sie liegen Oh, wenn ich Fürst wäre Ich wollte die Pfarrerin Den Schulzen Und die Kammer Fürst Ja, wenn ich Fürst wäre Das kümmerten mich Die Bäume In meinem Lande Am 10. Oktober Wenn ich nur Ihre schwarzen Augen sehe Ist mir es schon wohl Sie Und was mich verdrießt ist Dass Albert Nicht so beglückt zu sein Scheine Als er hoffte Als ich Zu sein Glaubte Wenn Ich mache nicht gern Gedankenstriche Aber hier kann ich mich Nicht anders ausdrücken Und mich Dünkt Deutlich genug Am 12. Oktober Oseum hat in meinem Herzen Den Hoben Meer Verdrängt Welch eine Welt In die der Herrliche Mich führt Zu wandern Über die Heide Umsaust Vom Sturmwinde Der in dampfenden Nebeln Die Geister Der Väter Im dämmernden Lichte des Mondes Der auf der weiten Schien Wenn ich den tiefen Kummer Auf seiner Stirn Und fragen Wo ist der Sänger Fingels Trefflicher Sohn Sein Fußtritt Geht über mein Grab hin Und er fragt Vergebens Nach mir Auf der Erde Oh Freund Ich möchte gleich An einem edlen Waffenträger Das Schwert ziehen Meinen Fürsten Von der zückenden Qual Des langsam Absterbenden Lebens Auf einmal befreien Und dem befreiten Halbgott Meine Seele Nachsenden Am 19. Oktober Ach, diese Lücke Diese entsetzliche Lücke Die ich hier In meinem Busen fühle Ich denke oft Wenn du sie nur einmal Nur einmal An dieses Herz drücken könntest Diese ganze Lücke Würde Ausgefüllt sein Am 26. Oktober Ja, es wird mir gewiß lieber Gewiß Und immer gewisser Dass an dem Dasein Eines Geschöpfes Wenig gelegen ist Ganz wenig Es kam meine Freundin Zu Lotten Und ich ging herein Ins Nebenzimmer Ein Buch zu nehmen Und konnte nicht lesen Und dann nahm ich Eine Feder zu schreiben Ich hörte sie leise reden Sie erzählten einander Unbedeutende Sachen Stadtneuigkeiten Wie diese heiratet Wie jene krank Sehr krank ist Sie hat einen trockenen Husten Die Knochen stehen ihr Zum Gesicht heraus Und kriegt Ohnmachten Ich gebe keinen Kreuzer Für ihr Leben Sagte die eine Der NN ist auch so übel dran Sagte Lotte Er ist schon geschwollen Sagte die andere Und meine lebhafte Einbildungskraft Versetzte mich Ans Bett Dieser Armen Ich sah sie Mit welchem Widerwillen Sie dem Leben Den Rücken wanden Wie sie Wilhelm Und meine Weibchen Redeten davon Wie man eben davon redet Dass ein Fremder stirbt Und wenn ich mich umsehe Und sehe das Zimmer an Und rings um mich Lottens Kleider Und Alberts Skripturen Und diese Möbel Denen ich nun so befreundet bin Sogar diesem Dintenfass Und denke Siehe Was du nun Diesem Hause bist Alles in allem Deine Freunde Ehren dich Du machst oft ihre Freude Und deinem Herzen Scheint es Als wenn es ohne sie Nicht sein könnte Und doch Wenn du nun gingst Wenn du aus diesem Kreise Schiedest Würden sie Wie lange würden sie Die Lücke fühlen Die dein Verlust In ihr Schicksal reißt Wie lange Oh So vergänglich Ist der Mensch Dass er auch da Wo er seines Daseins Eigentliche Gewissheit hat Da Wo er den einzigen Wahren Eindruck Seiner Gegenwart macht In dem Andenken In der Seele Seiner Lieben Dass er auch da Verlöschen Verschwinden muss Und das Sobald Am 27. Oktober Ich möchte mir oft Die Brust zerreißen Und das Gehirn einstoßen Dass man einander So wenig sein kann Ach, die Liebe Freude Wärme und Wonne Die ich nicht hinzubringe Wird mir der andere Nicht geben Und mit einem ganzen Herzen Vollseligkeit Werde ich den Anderen Nicht beglücken Der kalt Und kraftlos Vor mir steht Am 27. Oktober Abends Ich habe so viel Und die Empfindung An ihr Verschlingt Nicht alles Ich habe so viel Und ohne sie Wird mir alles Zu nichts Am 30. Oktober Wenn ich nicht schon Hundertmal Auf dem Punkte gestanden bin Ir um den Hals Zu fallen Weiß der große Gott Wie einem das tut So viele Liebenswürdigkeit Vor einem herumkreuzen Zu sehen Und nicht Zugreifen Zu dürfen Und das Zugreifen Ist doch der Natürlichste Trieb der Menschheit Greifen die Kinder Nicht nach allem Was ihnen In den Sinn fällt Und ich Am 3. November Weiß Gott Ich lege mich so oft Zu Bette Mit dem Wunsche Ja manchmal Mit der Hoffnung Nicht wieder Zu erwachen Und morgens Schlage ich die Augen auf Sehe die Sonne wieder Und bin elend Oh, dass ich Launisch sein könnte Könnte die Schuld Aufs Wetter Auf einen Dritten Auf eine fehlgeschlagene Unternehmung schieben So würde die Unerträgliche Last des Unwillens Doch nur halb Auf mir ruhen Wehe mir Ich fühle zu wahr Dass an mir allein Alle Schuld liegt Nicht Schuld Genug Dass in mir Die Quelle Alles Elendes Verborgen ist Wie ehemals Die Quelle Aller Seligkeiten Bin ich nicht noch Eben derselbe Der ehemals In aller Fülle Der Empfindung Herumspebte Dem auf jedem Dritte Ein Paradies folgte Der ein Herz hatte Eine ganze Welt Liebevoll zu umfassen Und dies Herz Ist jetzt tot Aus ihm fließen Keine Entzückungen mehr Meine Augen Sind trocken Und meine Sinne Die nicht mehr Von erquickenden Tränen Gelabt werden Ziehen ängstlich Meine Stirn zusammen Ich leide viel Denn ich habe verloren Was meines Lebens Einzige Wonne war Die heilige Belebende Kraft Mit der ich Welten Diese herrliche Natur So starr vor mir steht Wie ein lackiertes Bildchen Und um ihn Die Erde verdürstet Aber ach Ich fühle es Gott gibt Regen Und Sonnenschein Nicht unserem Ungestümen Bitten Und jene Zeiten Deren Andenken Mich quält Warum waren sie So selig Als weil ich mit Geduld Seinen Geist Erwartete Und die Wonne Die er über mich Ausgoss Mit ganzem Innig Dankbarem Herzen Aufnahmen Am 8. November Sie hatte mir Meine Exzesse Vorgeworfen Ach Mit so viel Liebenswürdigkeit Meine Exzesse Dass ich mich Manchmal Von einem Glase Wein Verleiten lasse Eine Boutet Zu trinken Tut sie es nicht Sagte sie Denken sie an Brauchen sie mir Das zu heißen Ich denke Ich denke Nicht Sie sind Immer vor Meiner Seele Heute saß ich An dem Flecke Wo sie neulich Aus der Kutsche Stiegen Sie redete Was anders Um mich Nicht tiefer In den Text Kommen zu lassen Wester Ich bin dahin Sie kann mit mir Machen Was sie will Am 15. November Ich danke dir Wilhelm Für deinen Herzlichen Anteil Für deinen Wohlmeinenden Rat Und bitte dich Ruhig zu sein Lass mich Ausdulden Ich habe Bei aller Meiner Mühseligkeit Noch Kraft Genug Durchzusetzen Ich ehre Die Religion Das weißt du Ich fühle Dass sie Manchem Ermatteten Stab Manchem Verschmachtenden Erquickung Ist Nur Kann sie denn Muss sie denn Das einem Jedem sein Wenn du die Große Welt Ansiehst So siehst du Tausende Denen sie es Nicht war Tausende Denen sie es Nicht sein wird Gepredigt Oder ungepredigt Und muss sie Mir es denn sein Sagt nicht Selbst der Sohn Gottes Dass die Um ihn Sein würden Die ihm Der Vater Gegeben hat Wenn ich ihm Nun nicht Gegeben bin Wenn mich Nun der Vater Für sich Behalten will Wie mir Mein Herz Sagt Ich bitte Dich Lege das Nicht falsch Aus Sieh nicht Etwas Spott In diesen Unschuldigen Worten Es ist Meine Ganze Seele Die ich Dir Vorlege Sonst Wollte ich Lieber Ich hätte Geschwiegen Wie ich Denn Über Alles Das Wovon Jedermann So wenig Weiß Als ich Nicht Gerre Mein Wort Verliere Was ist Es Anders Als Mensch Schicksal Sein Maß Auszuleiden Seinen Becher Auszudrinken Und Wart Der Kelch Dem Gott Vom Himmel Auf Seiner Menschen Lippe Zu Bitter Warum Soll Ich Groß Tun Und Mich Stellen Als Schmeckte Er Mir Süß Und Warum Sollte Ich Mich Schämen In Dem Schrecklichen Augenblick Da Mein Ganzes Wesen Zwischen Sein Und Nicht Sein Zittert Da Die Vergangenheit Wie ein Blitz Über Dem Finsteren Abgrunde Der Zukunft Leuchtet Und Alles Um Mich Her Versinkt Und Mit Mir Die Welt Untergeht Sollte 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 Mir Vor Dem Augenblicke Bang Sein Da Ihm Der Nicht Entging Der Die Himmel Zusammen Rollt Wie Ein Tuch Am 21. November Sie sieht Nicht Sie Fühlt Nicht Dass Sie Ein Gift Bereitet Dass Mich Und Sie Zugrunde Rüchten Wirt Und Ich Mit Voller Wollust Schlürfe Den Becher Aus Den Sie Mir Zu Meinem Verderben Reicht Was Soll Der Gütige Blick Mit Dem Sie Mich Oft Oft Nein Nicht Oft Aber Doch Manchmal Ansieht Die Gefälligkeit Womit Sie Einen Unwillkürlichen Ausdruck Meines Gefühls Aufnimmt Das Mitleiden Mit Meiner Duldung Das Ich Auf Ihrer Stirne Zeichnet Gestern Als Ich Wegging Reichte Sie Mir Die Hand Und Sagte Adieu Lieber Wärter Lieber Wärter Es War Das Erste Mal Dass Sie Mich Lieber Hieß Und Es Ging Mir Durch Mark Und Bein Ich Habe Es Mir Hundert Mal Wiederholt Und Gestern Nacht Da Ich Zu Bette Gehen Wollte Und Mit Mir Selbst Allerlei Schwatzte Sagte Ich So Auf Einmal Gute Nacht Lieber Wärter Und Musste Hernach Selbst Über Mich Lachen Am 22. November Ich Kann Nicht Beten Lass Mir Sie Und Doch Kommt Sie Mir Oft Als Die Meine Vor Ich Kann Nicht Beten Gib Mir Sie Denn Sie Ist Eines Anderen Ich Witzle Mich Mit Meinen Schmerzen Herum Wenn Ich Mir Es Nach Liese Es Gäbe Eine Ganze Litanei Von Antithesen Am 24. November Sie Fühlt Was Ich Dulde Heute Ist Mir Ihr Blick Tief Durchs Herz Gedrungen Ich Ich Sann Sie Allein Ich Sagte Nichts Und Sie Sah Mich An Und Ich Sah Nicht Mehr In Ihr Die Liebliche Schönheit Nicht Mehr Das Leuchten Des Trefflichen Geistes Das War Alles Vor Meinen Augen Verschwunden Ein Weit Herrlicherer Blick Wirkte Auf Mich Voll Ausdruck Des Innigsten Anteils Des Süßesten Mitleidens Warum Durft Ich Mich Nicht Ihr Zu Füßen Werfen Warum Durfte Ich Nicht An Ihrem Hals Mit Tausend Küssen Antworten Sie Nahm Ihre Zuflucht Zum Klavier Und Hauchte Mit Süßer Leiser Stimme Harmonische Laute Zu Ihrem Spiele Nie Hab Ich Ihre Lippen So Reizend Gesehen Es War Als Wenn Sie Sich Lächzend Öffneten Jene Süßen Töne In Sich Zu Schlüften Die Aus Dem Instrument Hervorkwollen Und Nur Der Heimliche Widerschall Aus Dem Reinen Munde Zurück Länge Ja Wenn Ich Dir Das So Sagen Könnte Ich Widerstand Nicht Länger Neigte Mich Und Schwur Nie Will Ich Es Wagen Einen Kuss Euch Auf Zudrücken Lippen Auf denen Die Geister Des Himmels Schweben Und Doch Ich Will Siehst Du Das Steht Wie Eine Scheidewand Vor Meiner Seele Diese Seligkeit Und Dann Untergegangen Diese Sünde Abzubüßen Sünde Am 26. November Manchmal Sag Ich Mir Dein Schicksal Ist Einzig Preise Die Übrigen Glücklich So Ist Noch Keiner Gequält Worden Dann Lese Ich Einen Dichter Der Vorzeit Und Es Ist Mir Als Sä Ich Mein Eignes Herz Ich Habe So Viel Aus Zustehen Ach Sind Den Menschen Vor Mir Schon So Elend Gewesen Am 30. November Ich Soll Ich Soll Nicht Zu Mir Selbst Kommen Wo Ich Hintrete Begegnet Mir Eine Erscheinung Die Mich Aus Aller Fassung Bringt Heute Oh Schicksal Oh Menschheit Ich Gehe an dem Wasser hin In der Mittagsstunde Ich Ich Hatte Keine Lust Zu Essen Alles War Öde Ein Nass Kalter Abend Wind Blies Vom Berge Und Die Grauen Regen Wolken Zogen Das Tal Hinein Von Fernseh Ich Einen Menschen In Einem Grünen Schlechten Rocke Der Zwischen Den Felsen Herum Krabbelte Und Kräuter Zu Suchen Schien Wenn Ich Näher Zu Ihm Kam Und Er Sich Auf Das Geräusch Das Ich Machte Herum Drehte Sah Ich Eine Gar Interessante Physiognomie Darin Eine Stille Trauer Den Hauptzug Machte Die Aber Sonst Nicht Als Einen Geraden Guten Sinn Ausdrückte Seine Schwarzen Haare Waren Mit Nadeln In Zwei Rollen Gesteckt Und Die Übrigen In Einen Starken Zopf Geflochten Der Ihm Den Rücken Herunter Hing Da Mir Seine Kleidung Einen Menschen Von Geringem Stande Zu Bezeichnen Schien Glaubte Ich Er Würde Es Nicht Übel Nehmen Wenn Ich Auf Seine Beschäftigung Aufmerksam Wäre Und Daher Fragte Ich Was Er Suchte Ich Suche Antwortete Er Mit Einen Tiefen Seufzer Blumen Und Find Keine Das Ist Auch Die Jahreszeit Nicht Sagte Ich Lächelnd Es Gibt So Viele Blumen Sagte Er Indem Er Zu Mir Herunter Kam In Meinem Garten Sind Rosen Und Je Länger Je Lieber Zweierlei Sorten Eine Hat Mir Mein Vater Gegeben Sie Wachsen Wie Unkraut Ich Suche Schon Zwei Tage Danach Und Kann Sie Nicht Finden Dahaußen Sind Auch Immer Blumen Gelbe Und Blaue Und Rote Und Das Tausend Gülden Kraut Hat Ein Schönes Blümchen Keines Kann Ich Finden Ich Merkte Was Unheimliches Und Drum Fragte Ich Durch Einen Umweg Was Will Ein Wunderbares Zuckendes Lächeln Verzog Sein Gesicht Wenn Er Mich Nicht Verraten Will Sag Er Indem Er Den Finger Auf Den Mund Drückte Ich Habe Meinem Schatz Einen Strauß Versprochen Das Ist Brav Sag Ich Oh Sag Er Sie Hat Viel Andre Sachen Sie Ist Reich Und Doch Hat Sie Seinen Strauß Lieb Versetzte Ich Oh Fuhr Er Fort Sie Hat Juwelen Und Deine Krone Wie Heißt Sie Denn Wenn Mich Die Generalstaaten Bezahlen Wollten Versetzte Er Ich Wär Ein Anderer Mensch Ja Es War Einmal Eine Zeit Da Mir So Wohl War Jetzt Jetzt Ist Es Aus Mit Mir Ich Bin Nun Ein Nasser Blick Zum Himmel Drückte Alles Aus Er War Also Glücklich Fragte Ich Ach Ich Wollte Ich Wäre Wieder So Sagte Er Da War Mir So Wohl So Lustig Leicht Wie Einem Fisch Im Wasser Heinrich Rief Eine Alte Frau Die Den Weg Her Kam Heinrich Wo Steckst Du Wir Haben Dich Überall Gesucht Kommt Zum Essen Ist Das Euer Sohn Fragte Ich Zu Ihr Treten Wohl Mein Armer Sohn Versetzte Sie Gott Hat Mir Ein Schweres Kreuz Aufgelegt Wie Lange Ist Er So Fragte Ich So Stille Sagte Sie Ist Er Nun Ein Halbes Jahr Gott Sei Dank Dass Er Nur So Weit Ist Vorher War Er Ein Ganzes Jahr Rasend Da Hat Er An Ketten Im Tollhause Gelegen Jetzt Tut Er Niemand Nichts Er Hat Nur Immer Mit Königen Und Kaisern Zu Schaffen Er War Ein So Guter Stiller Mensch Der Mich Ernähren Half Seine Schöne Hand Schrieb Und Auf Einmal Wird Er Tiefsinnig Fällt In Ein Hitziges Fieber Daraus In Raserei Und Nun Ist Er Wie Sie Ihn Sehen Wenn Ich Ihnen Erzählen Sollte Herr Ich Unterbrach Den Strom Ihrer Worte Mit Der Frage Was War Denn Das Für Eine Zeit Von Der Er Rühmt Dass Er So Glücklich So Wohl Darin Gewesen Sei Der Törichte Mensch Rief Sie Mit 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 Leidigem Lächeln Da Meinte Die Zeit Da Er Von Sich War Das Rühmt Er Wusste Das Fiel Mir Auf Wie Ein Donnerschlag Ich Drückte Ihr Ein Stück Geld In Die Hand Und Verließ Sie Eilen Da Du Glücklich Warst Rief Ich Aus Schnell Vor Mich Hin Nach Der Stadt Zu Gehend Da Dir Es Wohl War Wie Einem Fisch Im Wasser Gott Im Himmel Hast Du Das Zum Schicksale Der Menschen Gemacht Dass Sie Nicht Glücklich Sind Als Ehe Sie Und Auch Wie Beneide Ich Deinen Trübsinn Die Verwirrung Deiner Sinne In Der Du Verschmacht Ist Du Gehst Hoffnungsvoll Aus Deiner Königin Blumen Zu Pflücken Im Winter Und Trauerst Da Du Keine Findest Und Begreifst Nicht Warum Du Keine Finden Kannst Und Ich Und Ich Gehe Ohne Hoffnung Ohne Zweck Heraus Und Kehre Wieder Heim Wie Ich gekommen Bin Du Wähnst Welcher Mensch Du Sein Würdest Wenn Die Generalstaaten Dich Bezahlten Seliges Geschirb Das Den Mangel Seiner Glückseligkeit Einer Irdischen Hindernis Zuschreiben Kann Du Fühlst Nicht Du Fühlst Nicht Dass In Deinem Zerstörten Herzen In Deinem Zerrütteten Gehirne Dein Elend Liegt Wovon Alle Könige Der Erde Dir Nicht Helfen Können Müsse Der Trostlos Umkommen Der Eines Kranken Spottet Der Nach Der Entferntesten Quelle Reist Die Seine Krankheit Vermehren Sein Ausleben Schmerzhafter Machen Wird Der Der Sich Über Das Bedrängte Herz Erhebt Das Um Seine Gewissens Bisse Los Zu Werden Und Die Leiden Seine Seele Abzutun Eine Pilgrim Schafft Nach Dem Heiligen Grabe Tut Jeder Fußtritt Der Seine Sohlen Auf Ungebahntem Wege Durchschneidet Ist Ein Linderungstropfen Der Geängsteten Seele Und Mit Jeder Ausgedauerten Tagereise Legt Sich Das Herz Um Viele Bedrängnisse Leichtern Nieder Und Dürft Ihr Das Wahn Nennen Ihr Wort Krämer Auf Euren Polstern Wahn Oh Gott Du Siehst Meine Tränen Musstest Du Der Du Den Menschen Arm Genug Erschufst Ihm Auch Brüder Zugeben Die Ihm Das Bisschen Armut Das Bisschen Vertrauen Noch Raubten Dass Er Auf Sich Hat Auf Dich Du All Liebende Denn Das Vertrauen Zu Einer Heilenden Wurzel Zu Den Tränen Des Weinstockes Was Ist Es Als Vertrauen Zu Dir Dass Du In Alles Was Uns Um Um Gebt Heil Und Linderungskraft Gelegt Hast Der Wir So Stündlich Bedürfen Vater Den Ich Nicht Kenne Vater Der Sonst Meine Ganze Seele Füllte Und Nun Sein Angesicht Von Mir Gewendet Hat Rufe Mich Zu Dir Schweige Nicht Länger Dein Schweigen Wird Diese Dürstende Seele Nicht Aufhalten Und Würde Ein Mensch Ein Vater Zürnen Können Dem Sein Unvermutet Rückkehrender Sohn Um Den Hals Fiele Und Riefe Ich Bin Wieder Da Mein Vater Zürne Nicht Dass Ich Die Wanderschaft Abbreche Die Ich Nach Deinem Willen Länger Aushalten Sollte Die Welt Ist Überall Einerlei Auf Mühe Und Arbeit Lohn Und Freude Aber Was Soll Mir Das Mir Ist Es Nur Wohl Wo Du Bist Und Vor Deinem Angesichte Will Ich Leiden Und Genießen Und Du Lieber Himmlischer Vater Solltest Ihn Von Dir Weisen Am Ersten Dezember Wilhelm Der Mensch Von Dem Ich Dir Schrieb Der Glückliche Unglückliche War Schreiber Bei Lottens Vater Und Deine Leidenschaft Zu Ihr Die Ernährte Verbarg Entdeckte Und Worüber Er Aus Dem Dienst Geschickt Wurde Hat ihn Rasend Gemacht Fühle Bei Diesen Trocknen Worten Mit Welchem Unsinne Mich Die Geschichte Ergriffen Hat Da Mir Sie Albert Ebenso Gelassen Erzählte Als Du Sie Vielleicht Liesest Am 4. Dezember Ich bitte Dich Siehst Du Mit Mir Ist Aus Ich Trage Es Nicht Länger Heute Saß Ich Bei Ihr Saß Sie Spielte Auf Ihrem Klavier Mannig Faltige Melodien Und All Den Ausdruck All All Was Willst Du Ihr Schwesterchen Putzte Ihre Puppe Auf Meinen Knie Mir Mir kamen Die Tränen In Die Augen Ich Neigte Mich Und Ihr Trauring Fiel Mir Ins Gesicht Meine Tränen Flossen Und Auf Einmal Fiel Sie In Die Alte Himmels Süße Melodie Ein So Auf Einmal Und Mir Durch Die Seele Gehen Trost Gefühl Und Eine Erinnerung Des Vergangenen Der Zeiten Da Ich Das Lied Gehört Der Düstern Zwischen Räume Des Verdrusses Der Fehlgeschlagenen Hoffnungen Und Dann Ich Ging in der Stube Auf Und Nieder Mein Herz Erstickte Unter Dem Zudringen Um Gottes Willen Sag Mit einem Heftigen Ausbruch Hingegen Sie Fahren Um Gottes Willen Hören Sie Auf Sie Hielt Und Sah Mich Starr An Werter Sag Sie Mit Einem Lächeln Das Mir Durch Die Seele Ging Werter Sie Sind Sehr Krank Ihre Lieblingsgerichte Widerstehen Ihnen Gehen Sie Ich Bitte Sie Beruhigen Sie Sich Ich Riss Mich Von Ihr Weck Und Gott Du Siehst Mein Elend Und Wirst Es Enden Am Sechsten Dezember Wie Mich Die Gestalt Verfolgt Wachend Und Träumend Füllt Sie Meine ganze Seele Hier Wenn Ich Die Augen Schließe Hier In Meiner Stirne Wo Die Innere Sehkraft Sich Vereinigt Stehen Ihre Schwarzen Augen Hier Ich Kann Dir Es Nicht Ausdrücken Mache Ich Meine Augen Zu So Sind Sie Da Wie Ein Meer Wie Ein Abgrund Ruhen Sie Vor Mir In Mir Füllen Die Sinne Meine Stirn Was Ist Der Mensch Der Gepriesene Halb Gott Ermangeln ihm Nicht Eben Da Die Kräfte Wo Er Sie Am Nötigsten Braucht Und Wenn Er In Freude Sich Aufschwingt Oder Im Leiden Versingt Wird Er Nicht In Beiden Eben Da Aufgehalten Eben Da Zu Dem Stumpfen Kalten Bewusstsein Wieder Zurück Gebracht Da Er Sich In Der Fülle Des Unendlichen Zu Verlieren Sehnte Der Herausgeber An Den Leser Wie Sehr Wünschte Ich Dass Uns Von Den Letzten Merkwürdigen Tagen Unseres Freundes So Viel Eigenhändige Zeugnisse Übrig Geblieben Wären Dass Ich Nicht Nötig Hätte Die Folge Seiner Hinterlassenen Briefe Durch Erzählung Zu Unterbrechen Ich Habe Mir Angelegen Sein Lassen Genaue Nachrichten Aus Dem Munde Derer Zu Sammeln Die Von Seiner Geschichte Wohl Unterrichtet Sein Konnten Sie Ist Einfach Und Es Kommen Alle Erzählungen Davon Bis Auf Wenige Kleinigkeiten Miteinander Überein Nur Über Die Sinnes Arten Der Handelnden Personen Sind Die Meinungen Verschieden Und Die Urteile Geteilt Was Bleibt Uns Übrig Als Dasjenige Was Wir Mit Wiederholter Mühe Erfahren Können Gewissenhaft Zu Erzählen Die Von Dem Abscheidenden Hinterlassenen Briefe Einzuschalten Und Das Kleinste Aufgefundene Blättchen Nicht Gering Zu Achten Zumal Da Es So Schwer Ist Die Eigensten Waren Triebfedern Auch Nur Einer Einzelnen Handlung Zu Entdecken Wenn Sie Unter Menschen Vorgeht Die Nicht Gemeiner Art Sind Unmut Und Unlust Hatten Invertas Seele Immer Tiefer Wurzel Geschlagen Sich Fester Untereinander Verschlungen Und Sein Ganzes Wesen Nach Und Nach Eingenommen Die Harmonie Seines Geistes War Völlig Zerstört Eine Innerliche Hitze Und Heftigkeit Die Alle Kräfte Seiner Natur Durcheinander Arbeitete Brachte Die Widrigsten Wirkungen Hervor Und Lies Ihm Zuletzt Nur Eine Ermattung Übrig Aus Der Er Noch Ängstlicher Empor Strebte Als Er Mit Allen Übeln Bisher Gekämpft Hatte Die Beängstigung Seines Herzens Zehrte Die Übrigen Kräfte Seines Geistes Seine Lebhaftigkeit Seinen Schafssinn Auf Er War Ein Trauriger Gesellschafter Immer Unglücklicher Und Immer Ungerechter Je Unglücklicher Er War Wenigstens Sagen Dies Alberts Freunde Sie Behaupten Dass Werther Einen Reinen Ruhigen Mann Der Nun Eines Lang Gewünschten Glückes Teilhaftig Geworden Und Sein Betragen Sich Dieses Glück Auch Auf Die Zukunft Zu Erhalten Nicht Habe Beurteilen Können Er Der Gleichsam Mit Jedem Tag Sein Ganzes Vermögen Verzehrte Um An Dem Abend Zu Leiden Und Zu Derben Albert Sagen Sie Hatte Sich In So Kurzer Zeit Nicht Verändert Er War Noch Immer Derselbige Den Werther So Vom Anfang Her Kannte So Sehr Schätzte Und Ehrte Er Liebte Lotten Über Alles Er War Stolz Auf Sie Und Wünschte Sie Auch Von Jedermann Als Das Herrlichste Geschöpf Anerkannt Zu Wissen War Es Ihm Daher Zu Verdenken Wenn Er Auch Jeden Schein Des Verdachtes Abzuwenden Wünschte Wenn Er In Dem Augenblicke Mit Niemand Diesen Köstlichen Besitz Auch Auf Die Unschuldigste Weise Zu Teilen Lust Hatte Sie Gestehen Ein Dass Albert Oft Das Zimmer Seiner Frau Verlassen Wenn Werther Bei Ihr War Aber Nicht Aus Hass Noch Abneigung Gegen Seinen Freund Sondern Nur Weil Er Gefühlt Hatte Dass Dieser Von Seiner Gegenwart Gedrückt Sei Lottens Vater War Von Ein Übel Befallen worden Das Ihn In Der Stube Hielt Er Schickte Ihr Seinen Wagen Und Sie Fuhr Hinaus Es War Ein Schöner Wintertag Der Erste Schnee War Stark Gefallen Und Deckte Die Ganze Gegend Werther Ging Ihr Den Anderen Morgen Nach Um Wenn Albert Sie Nicht Abzuholen Käme Sie Herein Zubegleiten Das Klare Wetter Konnte Wenig Auf Sein Trübes Gemüt Wirken Ein Dumpfer Druck Lag Auf Seiner Seele Die Traurigen Bilder Hatten Sich Bei Ihm Fest Gesetzt Und Sein Gemüt Hatte Keine Bewegung Als Von Einem Schmerzlichen Gedanken Zum Anderen Wie Er Wie er Mit Sich In Ewigem Unfrieden Lebte Schien Ihm Auch Der Zustand Anderer Nur Bedenklicher Und Verworrener Er Glaubte Das Schöne Verhältnis Zwischen Albert Und Seiner Gattin Gestört Zu Haben Er Machte Sich Vorwürfe Darüber In Die Sich Ein Heimlicher Unwille Gegen Den Gatten Mischte Seine Gedanken Fielen Auch Unterwegs Auf Diesen Gegenstand Ja Ja Sagte Er Zu Sich Selbst Mit Heimlichem Zähne Knirschen Das Ist Der Vertraute Freundliche Zärtliche An Allem Teilnehmende Umgang Die Ruhige Dauernde Treue Sattigkeit Ist Und Gleichgültigkeit Zieht Ihn Nicht Jedes Elende Geschäft Mehr An Als Die Teure Köstliche Frau Weiß Er Sein Glück Zu Schätzen Weiß Er Sie Zu Achten Wie Sie Es Verdient Er Hat Sie Nun Gut Er hat Sie Weiß Das Wie Ich Das Anders Auch Weiß Ich Glaube An Den Gedanken Gewöhnt Zu Sein Er Wird Mich Noch Rasend Machen Er Wird Mich Noch Umbringen Und Hat Den Die Freundschaft Zu Mir Stich Gehalten Sieht Er Nicht In Meiner Anhänglichkeit An Lotten Schon Einen Eingriff In Seine Rechte In Meine Aufmerksamkeit Für Sie Einen Stillen Vorwurf Ich Weiß Es Wohl Ich Gegenwart Ist Ihm Beschwerlich Oft Hielt Er Seinen Raschen Schritt An Oft Stand Er Stille Und Schien Umkehren Zu Wollen Allein Er Richtete Seinen Gang Immer Wieder Vorwärts Und War Mit Diesen Gedanken Und Selbstgesprächen Endlich Gleichsam Wieder Willen Bei Dem Jagdhause Angekommen Er trat In Die Tür Fragte Nach Dem Alten Und Nach Lotten Er Fand Das Haus In Einiger Bewegung Der Älteste Knabe Sagt Ihm Es Seid Drüben In Wahlheim Unglück Geschehen Es Sei Ein Bauer Erschlagen worden Es Machte Das Weiter Keinen Eindruck Auf Dien Er Trate Die Stube Und Fand Lotten Beschäftigt Dem Alten Zuzureden Der Ungeachtet Seiner Krankheit Hinüber Wollte Um An Ort Und Stelle Die Tat Zu Untersuchen Der Täter War Noch Unbekannt Man Hatte Den Erschlagenen Des Morgens Vor Der Haustür gefunden Man Hatte Mutmaßungen Der Entleibte War Knecht Einer Witwe Die Vorher Einen Andern Im Dienste Gehabt Der Mit Unfrieden Aus dem Hause Gekommen War Da Werder Dies Hörte Fuhr Er Mit Heftigkeit Auf Ist Es Möglich Riff Er Aus Ich Muss Hinüber Ich Kann Nicht Einen Augenblick Ruhen Er Eilte Nach Walheim Zu Jede Erinnerung Wart Ihm Lebendig Und Er Zweifelte Nicht Einen Augenblick Dass Jener Mensch Die Tat Begannen Den Er So Manchmal Gesprochen Der Ihm So Wert Geworden War Da Er Durch Die Linden Musste Um Nach Der Schenke Zu Kommen Wo Sie Den Körper Hingelegt Hatten Entsetzt Er Sich Vor Dem Sonst So Geliebten Platz Jene Schwelle Worauf Die Nachbars Kinder So Oft Gespielt Hatten War Mit Blut Besudelt Liebe Und Treue Die Schönsten Menschlichen Empfindungen Hatten Sich In Gewalt Und Mord Verwandelt Die Starken Bäume Standen Ohne Laub Und Bereift Die Schönen Hecken Die Sich Über Die Niedrige Kirchhof Mauer Wölbten Waren Entblättert Und Die Grabsteine Sahen Mit Schnee Bedeckt Durch Die Lücken Hervor Als Er Der Schenke Näherte Vor Welcher Das Ganze Dorf Versammelt War Entstand Auf Einmal Ein Geschrei Man Erblickte Von Fern Einen Trupp Bewaffneter Männer Und Ein Jeder Rief Dass Man Den Täter Herbeiführen Werther Sah Hin Und Blieb Nicht Lange Zweifelhaft Ja Es War Der Knecht Der Jene Witwe So Sehr Liebte Den Er Vor Einiger Zeit Mit Dem Stillen Grimme Mit Der Heimlichen Verzweiflung Umhergehend Angetroffen Hatte Was Hast Du Begangen Unglücklicher Rief Werther Aus Indem Er Auf Den Gefangenen Los Ging Dieser Sah Ihn Still An Schwieg Und Versetzte Endlich Ganz Gelassen Keiner Wird Sie Haben Sie Wird Keinen Haben Man Brachte Den Gefangenen In Die Schenke Und Werther Eilte Fort Durch Die Entsetzliche Gewaltige Berührung War Alles Durcheinander Geschüttelt worden Aus Seiner Trauer Seinem Missmut Seiner Gleichgültigen Hingegebenheit Wurde Er Auf Einen Augenblick Herausgerissen Unüberwindlich Bemächtigte Sich Die Teilnehmung Seiner Und Es Ergriff Ihn Eine Unsägliche Begierde Den Menschen Zu Retten Er Fühlte Ihn So Unglücklich Er Fand Ihn Als Verbrecher Selbst So Schuldlos Er Setzte Sich So Tief In Seine Lage Dass Er Gewiss Glaubte Auch Andere Davon Zu Überzeugen Schon Wünschte Er Für Ihn Sprechen Zu Können Schon Drängte Sich Der Lebhafteste Vortrag Nach Seinen Lippen Er Eilte Nach Dem Jagdhause Und Konnte Sich Unterwegs Nicht Enthalten Alles Das Was Er Dem Amtmann Vorstellen Wollte Schon Halblaut Aus Zusprechen Als Er In Die Stube Trat Fand Er Albertan Gegenwärtig Dies Verstimmte Ihn Einen Augenblick Doch Faßte Er Sich Bald Wieder Und Trug Dem Amtmann Feurig Seine Gesinnungen Vor Dieser Schüttelte Einige Male Den Kopf Und Obgleich Werther Mit Der Größten Lebhaftigkeit Leidenschaft Und Wahrheit Alles Vorbrachte Was Ein Mensch Zur Entschuldigung Eines Menschen Sagen Kann So War Doch Er Ließ Vielmehr Unseren Freund Nicht Ausreden Widersprach Ihm Eifrig Und Tadelte Ihm Dass Er Einen Meuchelmörder In Schutz Nehme Er Zeigte Ihm Dass Auf Diese Weise Jedes Gesetz Aufgehoben Alle Sicherheit Des Staates Zu Grund Gerichtet Werde Auch Setzte Er Hinzu Dass Er In Einer Seuchen Sache Nichts Tun Könne Ohne Sich Die Größte Verantwortung Aufzuladen Es Müsse Alles In Der Ordnung In Dem Vorgeschriebenen Gang Gehen Werder Ergab Sich Noch Nicht Sondern Bat Nur Der Amtmann Möchte Durch Die Finger Sehen Wenn Man Dem Menschen Zur Flucht Behülflich Wäre Auch Damit Wies In Der Amtmann Ab Albert Der Sich Endlich Ins Gespräch Mischte Trat Auch Auf Des Alten Seite Werder Wurde Überstimmt Und Mit einem Entsetzlichen Leiden Male Gesagt Hatte Nein Er Ist Nicht Zu Retten Wie Sehr Ihm Diese Worte Aufgefallen Sein Müssen Sehen Wir Aus Einem Zettelchen Das Sich Unter Seinen Papieren Fand Und Das Gewiß An Dem Nämlichen Tage Geschrieben Worden Du Bist Nicht Zu Retten Unglücklicher Ich Sehe Wohl Dass Wir Nicht Zu Retten Sind Was Albert Zuletzt Über Die Sache Des Gefangenen In Gegenwart Des Amtmannes Gesprochen War Wertern Höchst Zuwider Gewesen Er Glaubte Einige Empfindlichkeit Gegen Sich Darin Bemerkt Zu Haben Und Wenn Gleich Bei Mehrerem Nachdenken Seinem Scharfsinne Nicht Entging Dass Beide Männer Recht Haben Möchten So War Es Ihm Doch Als Ob Er Sein Innersten Dasein Entsagen Müsste Wenn Er Es Gestehen Wenn Er Es Zugeben Sollte Ein Blättchen Ausdrückt Finden Wir Unter Seinen Papieren Was Hilft Es Dass Ich Mir Sage Und Widersage Er Ist Brav Und Gut Aber Es Zerreißt Mir Mein Inneres Eingeweide Ich Kann Nicht Gerecht Sein Weil Es Ein Gelinder Abend War Und Das Wetter Anfing Sich Zum Tauen Zu Neigen Ging Lotte Mit Albertan Zu Fuße Zurück Unterwegs Sah Sie Hier Und Da Um Eben Als Wenn Sie Werthers Begleitung Vermisste Albert Fing Von Ihm An Zu Reden Er Tadelte Ihn Indem Er Ihm Gerechtigkeit Widerfahren Lies Er Berührte Seine Unglückliche Leidenschaft Und Wünschte Dass Es Möglich Sein Möchte Ihn Zu Entfernen Ich Wünsch Es Auch Um Unsere Willen Sag Er Und Ich Betragen Gegen Dich Eine Andere Richtung Zu Geben Seine Öfteren Besuche Zu Vermindern Die Leute Werden Aufmerksam Und Ich Weiß Dass Man Hier Und Da Drüber Gesprochen Hat Lotte Schwieg Und Albert Schien Ihr Schweigen Empfunden Zu Haben Wenigstens Seit Der Zeit Erwähnte Er Werthers Nicht Mehr Gegen Sie Und Wenn Sie Seine Erwähnte Ließe Das Gespräch Fallen Oder Lenkte Es Woanders Hing Der Vergebliche Versuch Den Werther Zur Rettung Des Unglücklichen Gemacht Hatte War Das Letzte Auflodern Der Flamme Eines Verlöschenden Lichtes Er Versank Nur Desto Tiefer In Schmerz Und Untätigkeit Besonders Kam Er Fast Außer Sich Als Er Hörte Dass Man Ihn Vielleicht Gar Zum Zeugen Gegen Den Menschen Der Sich Nun Aufs Leugnen Legte Auffordern Könnte Alles Was Ihm Unangenehmes Jemals In Seinem Wirksamen Leben Begegnet War Der Verdruss Bei Der Gesandtschaft Alles Was Ihm Sonst Misslungen War Was Ihn Je Gekränkt Hatte Ging In Seine Seele Auf Und Nieder Er Fand Sich Durch Alles Dieses Wie Zur Untätigkeit Berechtigt Er Fand Sich Abgeschnitten Von Aller Aussicht Unfäh Irgendeine Handhabe Zu Ergreifen Mit Denen Man Die Geschäfte Des Gemeinen Lebens Anfasst Und So Rückte Er Endlich Ganz Seine Wunderbaren Empfindung Denkart Und Einer Endlosen Leidenschaft Hingegeben In Dem Ewigen Einerlei Eines Traurigen Umgangs Mit Dem Liebenswürdigen Und Geliebten Geschöpfe Dessen Ruhe Er Störte In Seine Kräfte Stürmend Sie Ohne Zweck Und Aussicht Abarbeitend Immer Einen Traurigen Ende Leidenschaft Von Seinem Rastlosen Treiben Und Streben Von Seiner Lebensmüde Sind Einige Hinterlassene Briefe Die Stärksten Zeugnisse Die Wir Hier Einrücken Wollen Am 12. Dezember Lieber Wilhelm Ich bin In einem Zustande In dem Jene Unglücklichen Gewesen Sein Müssen Von Denen Man Glaubte Sie Würden Von Einem Bösen Geiste Umher Getrieben Manchmal Ergreift Es Es Ist Nicht Angst Nicht Begier Es Ist Ein Inneres Unbekanntes Toben Das Meine Brust Zu Zerreißen Droht Das Mir Die Gurgel Zupresst Wehe Wehe Und Dann Schweife Ich Umher In Den Furchtbaren Nächtlichen Szenen Dieser Menschen Feindlichen Jahres Zeit Stürmende See Im Sausen Des Windes Und Wenn Dann Der Mond Wieder Hervortrat Und Über Der Schwarzen Wolke Ruhte Und Vor Mir Hinaus Die Flut In Fürchterlich Herrlichem Widerschein Rollte Und Klang Da Überfiel Mich Ein Schauer Und Wieder Ein Sehnen Ach Mit Offenen Armen Stand Ich Gegen Den Abgrund Und Atmete Hinab Hinab Und Verlor Mich In Der Wonne Meine Qualen Meine Leiden Da Hinab Zustürmen Dahin Zu Brausen Wie Die Wellen Und Den Fuß Vom Boden Zu Heben Vermochtest Du Nicht Und Alle Qualen Zu Enden Meine Uhr Ist Noch Nicht Ausgelaufen Ich Fühle Es Oh Wilhelm Wie Gerne Hätte Ich Mein Menschsein Drum Gegeben Mit Jenem Sturmwinde Die Wolken Zu Zerreißen Die Fluten Zu Fassen Und Wird Nicht Vielleicht Dem Eingekerkerten Einmal Dieser Wonne Zuteil Und Wie Ich Wehmütig Hinab Sah Auf Ein Plätzchen Wo Ich Mit Lotten Unter Einer Weide Geruht Auf Einen Heißen Spazier Gange Das Das Auch Überschwemmt Und Kaum Dass Ich Die Weide Erkannte Wilhelm Und Ihre Wiesen Dachte Ich Die Gegend Um Ihr Jagdhaus Wie Verstört Jetzt Vom Reißenden Strom Unsere Laube Dachte Ich Und Und Vergangenheit Sonnenstrahl Blickte Herein Wie Einem Gefangenen Ein Traum Von Herden Wiesen Und Ehren Ämtern Ich Stand Ich Schellte Mich Nicht Denn Ich Habe Mut Zu Sterben Ich Hätte Nun Sitze Ich Hier Wie Ein Altes Weib Das Ihr Holz Von Zäunen Stoppelt Und Ihr Braut An Den Türen Um Ihr Hin Sterbendes Freudeloses Dasein Noch Einen Augenblick Zu Verlängern Und Zu Erleichtern Am 14. Dezember Was Ist Das Mein Lieber Ich Erschrecke Vor Mir Selbst Ist Nicht Meine Liebe Zu Ihr Die Heiligste Reinste Brüderlichste Liebe Habe Ich Jemals Einen Strafbaren Wunsch In meiner Seele Gefühlt Ich Will Nicht Beteuern Und Nun Träume Oh Wie Wahr Fühlten Die Menschen Die So Widersprechen Wirkungen Fremden Mächten Zuschrieben Diese Nacht Ich Zittre Es Zu Sagen Hielt Ich Sie In Meinen Armen Fest An Meinen Busen Gedrückt Und Deckte Ihren Liebe Lispelnden Mund Mit Unendlichem Küssen Ein Auge Schwamm In Der Trunkenheit Des Irigen Gott Bin Gott Strafbar Dass Ich Auch Jetzt Noch Eine Seligkeit Fühle Mir Diese Glühenden Freuden Mit Voller Innigkeit Zurück Zu Rufen Lott Lott Und Mit Mir Ist Es Aus Meine Sinne Verwirren Sich Schon Acht Tage Habe Ich Keine Besinnungskraft Mehr Meine Augen Sind Voll Tränen Ich Bin Irgend Wohl Und Überall Wohl Ich Wünsche Nichts Verlange Nichts Mir Wäre Besser Ich Ginge Der Entschluss Die Welt Zu Verlassen Hatte In Dieser Zeit Unter solchen Umständen In Werthers Seele Immer Mehr Kraft Gewonnen Seit Der Rückkehr Zu Lotten War Es Immer Seine Letzte Aussicht Und Hoffnung gewesen Doch Hatte Er Sich Gesagt Es Solle Keine Übereilte Keine Rasche Tat Sein Er Wolle Mit Der Besten Überzeugung Mit Der Möglichst Ruhigen Entschlossenheit Diesen Schritt Tun Seine Zweifel Sein Streit Mit Sich Selbst Blicken Aus Einem Zettelchen Hervor Das Wahrscheinlich Ein Angefangener Brief An Wilhelm Ist Und Ohne Datum Unter Seinen Papieren Gefunden Worden Ihr Gegenwart Ihr Schicksal Ihre Teilnehmung An Dem Meinen Presst Noch Die Letzten Tränen Aus Meinem Versenkten Gehirne Den Vorhang Aufzuheben Und Dahinter Zutreten Das Ist Alles Und Warum Das Zaudern Und Zagen Weil Man Nicht Weiß Wie Es Dahinten Aussieht Und Man Nicht Wiederkehren Und Dass Das Nun Die Eigenschaft Unseres Geistes Ist Da Verwirrung Und Finsternis Zu Ahnen Wovon Wir Nichts Bestimmtes Wissen Endlich Wart Er Mit Dem Traurigen Gedanke Immer Mehr Verwandt Und Befreundet Und Sein Vorsatz Fest Und Unwiderruflich Wovon Folgender Zweideutige Brief Den Er An Seinen Freund Schrieb Ein Zeugnis Abgibt Am 20. Dezember Ich Danke Deiner Liebe Wilhelm Dass Du Das Wort So Aufgefangen Hast Ja Du Hast Recht Mir Wäre Besser Ich Ginge Der Vorschlag Den Du Zu Einer Rückkehr Zu Euch Tust Gefällt Mir Nicht Ganz Wenigstens Möchte Ich Noch Gern Einen Umweg Machen Besonders Da Wir Anhaltenden Frost Und Gute Wege Zu Hoffen Haben Auch Ist Es Mir Sehr Lieb Dass Du Kommen Willst Mich Abzuholen Verziehe Nur Noch 14 Tage Und Erwarte Noch Einen Brief Von Mir Mit Dem Weiterem Es Ist Nötig Dass Nichts Gepflückt Werde Ehe Es Reif Ist Und 14 Tage Auf Oder Ab Tun Fiel Meiner Mutter Sollst Du Sagen Dass Sie Für Ihren Sohn Beten Soll Und Dass Ich Sie Um Vergebung Bitte Wegen Alles Verdrusses Den Ich Ihr Gemacht Habe Das War Nun Mein Schicksal Die Zu Betrüben Denen Ich Freude Schuldig War Leb Wohl Mein Teuerster Allen Segen Des Himmels Über Dich Leb Wohl Was In Dieser Zeit In Lottens Seele Vorging Wie Ihre Gesinnungen Gegen Ihren Mann Gegen Ihren Unglücklichen Freund Gewesen Getrauen Wir Uns Kaum Mit Worten Auszudrücken Ob Wir Uns Gleich Davon Nach Der Kenntnis Ihres Charakters Wohl Einen Stillen Begriff Machen Können Und Eine Schöne Weibliche Seele Sich In Die Ihre Gedenken Und Mit Ihr Empfinden Kann So viel Es Gewiss Sie War Fest Bei Sich Entschlossen Alles Zu Tun Um Wärtern Zu Entfernen Und Wenn Sie Zauderte So War Es Eine Herzliche Freundschaftliche Schonung Weil Sie Wußte Wie Viel Es Ihm Kost Ja Dass Es Ihm Beinahe Unmöglich Sein Würde Doch Wart Sie In Dieser Zeit Mehr Gedrängt Ernst Zu Machen Es Schwieg Ihr Mann Ganz Über Dies Verhältnis Wie Sie Auch Immer Darüber Geschwiegen Hatte Und Umso Mehr War Ihr Angelegen Ihm Durch Die Tat Zu Beweisen Wie Ihre Gesinnungen Der Seinigen Wert Seien An Dem Selbigen Tage Als Wärter Den Zuletzt Eingeschalteten Brief An Seinen Freund Geschrieben Es War Der Sonntag Vor Weihnachten Kam Er Abends Zu Lotten Und Fand Sie Allein Sie Beschäftigte Sich Einige Spielwerke In Ordnung Zu Bringen Die Sie Ihren Kleinen Geschwistern Zum Christgeschenke Zurecht Gemacht Hatte Er Redete Von Dem Vergnügen Das Die Kleinen Haben Würden Und Von Den Zeiten Da Einen Die Unerwartete Öffnung Der Tür Und Die Erscheinung Eines Aufgeputzten Baumes Mit Wachslichtern Zuckerwerk Und Äpfeln In Paradiesische Entzückung Setzte Sie Sollen Sagte Lotte Indem Sie Ihre Verlegenheit Unter Ein Liebes Lächeln Verbarg Sie Sollen Auch Beschert Kriegen Wenn Sie Recht Geschickt Sind Ein Wachsstöckchen Und Noch Was Und Was Heißen Sie Geschickt Sein Rief Er Aus Wie Soll Ich Sein Wie Kann Ich Sein Beste Lotte Donnerstag Abend Sagte Sie Ist Weihnachts Abend Da Kommen Die Kinder Mein Vater Auch Da Kriegt Jedes Das Seinige Da Kommen Sie Auch Aber Nicht Er Werter Stutzte Ich Bitte Sie Es Ist Nun Einmal So Ich Bitte Sie Um Meine Ruhe Willen Es Kann Nicht Es Kann Nicht So Bleiben Er Wendete Seine Augen Von Ihr Und Ging In Der Stube Auf Und Ab Und Murmelte Dass Es Kann Nicht So Bleiben Zwischen Den Zähnen Lotte Die Den Schrecklichen Zustand Fühlte Worein ihn Diese Worte Versetzt Hatten Suchte Durch Allerlei Fragen Seine Gedanken Abzulenken Aber Vergebens Nein Lotte Rief er Aus Ich Werde Sie Nicht Wieder Sehen Warum Das Versetzte Sie Werter Sie Können Sie Müssen Uns Wieder Sehen Nur Mäßigen Sie Sich Oh Warum Mussten Sie Mit Dieser Heftigkeit Dieser Unbezwinglich Haftenden Leidenschaft Für Alles Was Sie Einmal Anfassend Geboren Werden Ich Bitte Sie Fuhr Sie Fort Indem Sie Ihn Bei der Hand Nahm Mäßigen Sie Sich Ihr Geist Ihre Wissenschaften Ihre Talente Was Bieten Die Ihnen Für Mannig Faltige Ergetzungen Dar Seien Sie Ein Mann Wenden Sie Diese Traurige Anhänglichkeit Von Einem Geschöpf Das Nichts Tun Kann Als Sie Bedauern Er Knirrte Mit Den Zähnen Und Sah Sie Düster An Sie Hielt Seine Hand Nur Einen Augenblick Ruhigen Sinn Werter Sag Sie Fühlen Sie Nicht Dass Sie Sich Betriegen Sich Mit Willen Zugrunde Richten Warum Denn Mich Werter Just Mich Das Eigentum Eines Anderen Just Das Ich Fürchte Ich Fürchte Es Ist Nur Die Unmöglichkeit Mich Zu Besitzen Die Ihnen Diesen Wunsch So Reizend Macht Er Zog Seine Hand Aus Der Irigen Indem Er Sie Mit Einem Starren Unwilligen Blick Ansah Weise Rief Er Sehr Weise Hat Vielleicht Albert Diese Anmerkung Gemacht Politisch Sehr Politisch Es Kann Sie Jeder Machen Versetzte Sie Drauf Und Sollte Denn In Der Weiten Welt Kein Mädchen Sein Das Die Wünsche Ihres Herzens Erfüllte Gewinnen Sie Es Über Sich Suchen Sie Danach Und Ich Schwöre Ihnen Sie Werden Sie Finden Denn Schon Lange Ängstigt Mich Für Sie Und Uns Die Einschränkung In Die Sie Sich Diese Zeit Her Selbst Gebannt Haben Gewinnen Sie Es Über Sich Eine Reise Wird Sie Muss Sie Zerstreuen Suchen Sie Finden Sie Einen Wert Gegenstand Ihrer Liebe Und Kehren Sie Zurück Und Lassen Sie Uns Zusammen Die Seligkeit Einer Wahren Freundschaft Genießen Das Könnte Man Sagte Er Mit Einen Kalten Lachen Drucken Lassen Und Allen Hofmeistern Empfehlen Liebe Lotte Lassen Sie Mir Noch Ein Klein Wenig Ruhe Es Wird Alles Werden Nur Das Werter Dass Sie Nicht Eher Kommen Als Weihnachts Abend Er Wollte Antworten Und Albert Trat In Die Stube Man Bot sich Einen Frostigen Guten Abend Und Ging Verlegen Im Zimmer Nebeneinander Auf Diskurs An Der Bald Aus War Albert Des Gleichen Der Sodann Seine Frau Nach Gewissen Aufträgen Fragte Und Als Er Hörte Sie Seien Noch Nicht Ausgerichtet Ihr Einige Worte Sagte Die Wertern Kalt Ja Gar Hart Vorkamen Er Wollte Gehen Er Konnte Nicht Und Zauderte Bis Acht Da Sich Denn Sein Unmut Und Unwillen Immer Vermehrte Bis Der Tisch Gedeckt Wurde Zuhören Glaubte Dankte Kalt Dagegen Und Ging Weg Er Kam Nach Hause Nahm Seinen Burschen Der Ihm Leuchten Wollte Das Licht Aus Der Hand Und Ging Allein In Sein Zimmer Weinte Laut Redete Aufgebracht Mit Sich Selbst Hing Heftig Die Stube Auf Und Ab Und Warf Sich Endlich In Seinen Kleidern Aufs Bette Wo ihn Der Bediente Fand Der Es Gegen Eil Verwagte Hinein Zu Gehen Um Zu Fragen Ob Er Dem Herren Die Stiefel Ausziehen Sollte Dass Er Den Zulies Und Dem Bedienten Verbot Den Andern Morgen Ins Zimmer Zu Kommen Bis Er Rufen Würde Montags Früh Den 21. Dezember Schrieb Er Folgenden Brief An Lotten Den Mann Nach Seinem Tode Versiegelt Auf Seinem Schreibtisch gefunden Und Ihr Überbracht Hat Und Hellet Dass Er Ihn Geschrieben Habe Es Ist Beschlossen Lotte Ich Will Sterben Und Das Schreibe Ich Dir Ohne Romantische Überspannung Gelassen An Dem Morgen Des Tages An Dem Ich Dich Zum Letzten Mal Sehen Werde Wenn Du Dieses Liesest Meine Beste Deckt Schon Das Kühle Grab Die Erstarten Reste Des Unruhigen Unglücklichen Für Die Letzten Augen Blickes Seines Lebens Keine Größere Süßigkeit Weiß Als Ich Mit Dir Zu Unterhalten Ich Habe Eine Schreckliche Nacht Gehabt Und Ach Eine Wohltätige Nacht Sie Ist Es Die Meinen Entschluß Befestigt Bestimmt Hat Ich Will Sterben Wie Ich Mich Gestern Von Dir In Der Fürchterlichen Empörung Meiner Sinne Wie Sich Alles Das Nach Meinem Herzen Drängte Jetzt stand Er Da Fest Ganz Der Letzte Einzige Gedanke Ich Will Sterben Ich legte Mich nieder Und Und Morgens In der Ruhe Des Erwachens Steht Er Noch Fest Noch Ganz Stark In Meinem Herzen Ich Will Sterben Es Ist Nicht Verzweiflung Es Ist Gewissheit Dass Ich Ausgetragen Habe Und Dass Ich Mich Opfere Für Dich Ja Lotte Warum Sollte Ich Es Verschweigen Eins Von Uns Dreien Muss Hinweg Und Das Will Ich Sein Oh, meine Beste Dies Um Zerrissenen Herzen Ist Es Wütend Herum Geschlichen Oft Deinen Mann Zu Ermorden Dich Mich So Sei Es Denn Wenn Du Hinauf Steigst Auf Den Berg An Einen Schönen Sommer Abende Dann Erinnere Dich Meine Wie Ich So Oft Das Tal Herauf Kam Und Dann Blicke Nach Dem Kirchhofer Hinüber Nach Meinem Grabe Wie Der Wind Das Hohe Gras Im Scheine Der Sinkenden Sonne Hin Und Her Wieg Ich War Ruhig Da Ich Anfing Nun Nun Weine Ich Wie Ein Kind Da Alles Das So Lebhaft Um Mich Wird Gegen 10 Uhr Rief Werther Seinen Bedienten Und Unter Dem Anziehen Sagte Er Ihm Wie Er In Einigen Tagen Verreisen Würde Er Solle Daher Die Kleider Auskehren Und Alles Zum Einpacken Zurecht Machen Auch Gab Er Ihm Befehl Überall Kontos Zu Fordern Einige Ausgeliehene Bücher Abzuholen Und Einigen Armen Denen Er Wöchentlich Etwas Zu Geben Gewohnt War Ihr Und Nach Tische Ritt Er Hinaus Zum Amtmane Den Er Nicht Zu Hause Antraf Er Ging Tiefsinnig Im Garten Auf Und Ab Und Schien Noch Zuletzt Alle Schwermut Der Erinnerung Auf Sich Häufen Zu Wollen Die Kleinen Ließen Ihn Nicht Lange In Ruhe Sie Verfolgten ihn Sprangen An Ihm Hinauf Erzählten Ihm Dass Wenn Morgen Und Wieder Morgen Und Noch Ein Tag Wäre Sie Die Christ Geschenke Bei Lotten Holten Und Erzählten Ihm Wunder Die Sich Ihre Kleine Einbildungskraft Versprach Morgen Rief Er Aus Und Wieder Morgen Und Noch Ein Tag Und Küßte Sie Alle Herzlich Und Wollte Sie Verlassen Als Ihm Der Kleine Noch Etwas In Das Ohr Sagen Wollte Der Verriet Ihm Die Großen Brüder Hätten Schöne Neujahrswünsche Geschrieben So Groß Und Einen Für Den Papa Für Albert Und Lotten Einen Und Auch Einen Für Herrn Werther Die Wollten Sie Am Neujahrstage Früh Überreichen Das Übermannte Ihn Er Schenkte Jedem Etwas Setzte Sich Zu Pferde Lies Den Alten Grüßen Und Ritt Mit Tränen In Den Augen Davon Gegen Fünf Uhr Kam Er Nach Hause Befall Der Magd Nach Dem Feuer Zusehen Und Es Bis In Die Nacht Zu Unterhalten Den Bedienten Hieß Er Bücher Und Wäsche Unten In Den Koffer Packen Und Die Kleider Einnähen Darauf Schrieb Er Wahrscheinlich Folgenden Absatz Seines Letzten Briefes An Lotten Du Erwartest Mich Nicht Du Glaubst Ich Würde Gehorchen Und Erst Weihnachts Abend Dich Wiedersehen Oh Lotte Heute Oder Nie Mehr Weihnachts Abend Hällst Und Benetztest Es Mit Deinen Lieben Tränen Ich Will Ich Muss Oh Wie Wohl Ist Es Mir Dass Ich Entschlossen Bin Lotte War Indes In Einen Sonderbaren Zustand Geraten Nach Der Letzten Unterredung Mit Wärtern Hatte Sie Empfunden Wie Schwer Es Ihr Fallen Wäre Sich Von Ihm Zu Trennen Was Er Leiden Würde Wenn Er Sich Von Ihr Entfernen Sollte Es War Wie Im Vorübergehen In Alberts Gegenwart Gesagt Worden Dass Werther Vor Weihnachtsabend Nicht Wiederkommen Werde Und Albert War Zu Einem Beamten In Der Nachbarschaft Geritten Mit Dem Er Geschäfte Abzutun Hatte Und Wo Er Über Nacht Ausbleiben Musste Sie Saß Nun Allein Keines Von Ihren Geschwistern War Um Sie Sie Überließ sich Ihren Gedanken Die Stille Über Ihren Verhältnissen Herumschweiften Sie Saß Ich Nun Mit Dem Mann Auf Ewig Verbunden Dessen Liebe Und Treue Sie Kannte Dem Sie Von Herzen Zugetan War Dessen Ruhe Dessen Zuverlässigkeit Recht vom Himmel Dazu Bestimmt Zu Sein Schien Dass Eine Wackere Frau Das Glück Ihres Lebens Darauf Gründen Sollte Sie Fühlte Was Er Ihr Und Ihren Kindern Auf Immer Sein Würde Auf Der Anderen Seite Stimmung Ihrer Gemüter So Schön Gezeigt Der Lange Dauernde Umgang Mit Ihm So Manche Durchlebte Situation Hatten Einen Unauslöschlichen Eindruck Auf Ihr Herz Gemacht Alles Was Sie Interessantes Fühlte Und Dachte War Sie Gewohnt Mit Ihm Zu Teilen Und Seine Entfernung Drohte In Ihr Ganzes Wesen Eine Lücke Zu Reißen Die Nicht Wieder Ausgefüllt Werden Konnte Oh Hätte Sie in dem Augenblick Zum Bruder Umwandeln Können Wie Glücklich Wäre Sie gewesen Hätte Sie Ihn Einer Ihrer Freundinnen Verheiraten Dürfen Hätte Sie Hoffen Können Auch Sein Verhältnis Gegen Albert Ganz Wieder Her Zustellen Sie Hatte Ihre Freundinnen Der Reihe Nach Durchgedacht Und Fand Bei Einer Jeglichen Etwas Auszusetzen Fand Keine Der Sie Ihn Gegönnt Hätte Über Allen Diesen Betrachtungen Fühlte Sie Erst Tief Ohne Sich Es Deutlich Zu Machen Dass Ihr Herzliches Heimliches Verlangen Sei Ihn Für Sich Zu Behalten Und Sagte Sich Daneben Dass Sie Ihn Nicht Behalten Könne Behalten Dürfe Ihr Reines Schönes Sonst So Leichtes Und Leicht Sich Helfendes Gemüt Empfand Den Druck Einer Schwermut Dem Die Aussicht Zum Glück Verschlossen Ist Ihr Herz War Gepresst Worden Als Sie Wärtern Die Treppe Heraufkommen Hörte Und Seinen Tritt Seine Stimme Die Nach Ihr Fragte Bald Erkannte Wie Schlug Ihr Herz Und Wir Dürfen Fast Sagen Zum Ersten Mal Bei Seiner Ankunft Sie Hätte Sich Gern Vor Ihm Verleugnen Lassen Und Als Er Hereintrat Rief Sie Ihm Mit Eine Art Von Leidenschaftlicher Verwirrung Entgegen Sie Habe Nicht Wortgehalten Ich Habe Nichts Versprochen War Seine Antwort So Hätten Sie Wenigstens Meiner Bitte Statt Geben Sollen Versetzte Sie Ich Bat Sie Um Unser Beider Ruhe Sie Wusste Nicht Recht Was Sie Sagte Ebenso Wenig Was Sie Tat Als Sie Nach Einigen Freundinnen Schickte Um Nicht Mit Wärtern Allein Zu Sein Er Legte Einige Bücher Hin Die Er Gebracht Hatte Fragte Nach Dem Andern Und Sie Wünschte Bald Dass Ihre Freundinnen Kommen Bald Dass Sie Weg Bleiben Möchten Das Mädchen Kam Zurück Und Brachte Die Nachricht Dass Sich Beide Entschuldigen Ließen Sie Wollte Das Mädchen Mit ihrer Arbeit In Das Nebenzimmer Sitzen Lassen Dann Besann Sie Sich Wieder Anders Werter Ging In Der Stube Auf Und Ab Sie trat Ans Klavier Und Fing Kanapé Eingenommen Hatte Haben Sie Nichts Zu Lesen Sagte Sie Er Hatte Nichts Da Drinnen In meiner Schublade Fing Sie An Liegt Ihre Übersetzung Einiger Gesänge Oseans Ich Habe Sie Noch Nicht Gelesen Denn Ich Hoffte Immer Sie Von Ihnen Zu Hören Aber Zeit Her Hat Sichs Nicht Finden Nicht Machen Wollen Er Lächelte Holte Die Lieder Ein Schauer Überfiel ihn Als Er Sie In Die Hände Nah Und Die Augen Standen Ihm Voll Tränen Als Er Hinein Sah Er Setzte Sich Nieder Und Las Stern Der Dämmernden Nacht Schön Funkelst Du In Westen Hebst Dein Strahlend Haupt Aus Deiner Wolke Wandelst Stadtlich Deinen Hügel Hin Wornach Blickst Du Auf Die Heide Die Stürmenden Winde Haben Sich Gelegt Von Ferne Kommt Wuschende Wellen Spielen Am Felsen Ferne Das Gesumme Der Abend Fliegen Schwärmet Übers Feld Wornach Siehst Du Schönes Licht Aber Du Lächelst Und Gehst Freudig Umgeben Dich Die Wellen Und Baden Dein Liebliches Haar Lebe Wohl Ruhiger Strahl Erscheine Du Herrliches Licht Von Oseans Seele Und Es Erscheint In Seiner Kraft Ich Sehe Meine Geschiedenen Freunde Sie Sammeln Sich Auf Laura Wie In den Tagen Die Vorüber Sind Fingal Kommt Wie Eine Feuchte Nebelsäule Um Ihn Sind Seine Helden Und Siehe Die Barden Des Gesanges Grauer Uhlen Stadtlicher Rhino Alpin Lieblicher Sex Und Du Sanft Klagende Minona Wie Verändert Seid Ihr Meine Freunde Seit Den Festlichen Tagen Auf Selma Da wir Buhlten Um Vor In ihrer Schönheit Mit Niedergeschlagenem Blick Und Tränenvollem Auge Schwer Floss ihr Haar Im Unsteten Winde Der Von Dem Hügel Her Stieß Allein Saß Kolmar Es ist Nacht Ich bin Allein Verloren Auf dem Stürmischen Hügel Der Wind Saust Im Gebirge Der Strom Heult Den Felsen Hinab Keine Hütte Schützt Mich Vor Regen Mich Verlassene Auf Dem Stürmischen Hügel Tritt O Mond Aus Deinen Wolken Erscheinet Sterne Der Nacht Leite Mich Irgendein Strahl Zu Dem Orte Wo Meine Liebe Ruht Um Den Beschwerden Der Jagd Sein Bogen Neben Ihm Abgespannt Seine Hunde Schnobend Um ihn Aber Hier Muss Ich Sitzen Allein Auf Dem Felsen Des Verwachsenen Stroms Der Strom Und Der Sturm Saust Ich Höre Nicht Die Stimme Meines Geliebten Warum Zaudert Mein Salga Hat Er Sein Wort Vergessen Da Ist Der Fels Und Der Baum Und Hier Der Rauschende Strom Mit Einbrechen Der Nacht Versprach Du Hier Zu Sein Ach Wohin Hat Sich Mein Salga Verirrt Mit Dir Wollt Ich Fliehen Verlassen Vater Und Bruder Die Stolz Lange Sind Unsere Geschlechter Feinde Aber Wir Sind Keine Feinde O Salga Schweig Eine Weile O Wind Still Eine Kleine Weile O Strom Dass Meine Stimme Klinge Durchs Tal Dass Mein Wanderer Mich Höre Serga Ich Bin's Die Ruft Hier Ist Der Baum Und Der Fels Serga Mein Lieber Hier Bin Ich Mein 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 Geliebter Mein Bruder Redet O Meine Freunde Sie Antworten Nicht Wie Geängstet Ist Meine Seele Ach Sie Sind Tot Ihre Schwerter Rot Vom Gefechte O Mein Bruder Mein Bruder Warum Hast Du Meinen Selga Erschlagen O Mein Selga Warum Hast Du O Du Warst Schön An Dem Hügel Unter Tausenden Es War Schrecklich In Der Schlacht Antwortet Mir Hört Meine Stimme Meine Geliebten Aber Ach Sie Sind Stumm Stumm Auf Ewig Kalt Wie Die Erde Ist Ihr Busen O Von Dem Felsen Des Hügels Von Dem Gipfel Des Stürmenden Berges Redet Geister Der Toten Redet Mir Soll Es Nicht Grausen Wohin Seid Ihr Zur Ruhe Gegangen In Welcher Gruft Des Gebirges Soll Ich Euch Finden Keine Schwache Stimme Vernehme Ich Im Winde Keine Wehende Antwort Im Sturme Des Hügels Ich Sitze In Meinem Jammer Ich Harre Auf Den Morgen In meinen Tränen Wühlet Das Grab Ihr Freunde Der Toten Aber Schließt Es Nicht Bis Ich komme Mein Leben Sie Denn Süß Soll Meine Stimme Sein Und Meine Freunde Sie Waren Mir Beide So Lieb Das Einst Gehrte Die Augen waren voll Tränen der Schwester des herrlichen Moras. Sie trat zurück vor Ulins Gesang wie der Mond in Westen, der den Sturmregen voraussieht und sein schönes Haupt in eine Wolke verbirgt. Ich schlug die Harfe mit Ulin zum Gesange des Jammers. Reno. Vorbei sind Wind und Regen, der Mittag ist so heiter, die Wolken teilen sich. Fliehend bescheint den Hügel die unbeständige Sonne. Rötlich fließt der Strom des Bergs im Tale hin, süß ist ein Murmelnstrom. Doch süßer die Stimme, die ich höre. Es ist Alpins Stimme. Er bejammert den Toten. Sein Haupt ist vor Alter gebeugt und droht sein tränendes Auge. Alpin, trefflicher Sänger. Warum allein auf dem schweigenden Hügel? Warum jammerst du wie ein Windstoß im Walde, wie eine Welle am fernen Gestade? Alpin. Meine Tränen, Reno, sind für den Toten, meine Stimme für die Bewohner des Grabs. Schlank bist du auf dem Hügel, schön unter den Söhnen der Heide. Aber du wirst fallen, wie Mora, und auf deinem Grabe wird der Trauernde sitzen. Die Hügel werden dich vergessen, dein Bogen in der Halle liegen ungespannt. Du warst schnell, oh Mora, wie ein Reh auf dem Hügel, schrecklich wie die Nachtfeuer am Himmel. Dein Grimm war ein Sturm, dein Schwert in der Schlacht, wie Wetter leuchten über der Heide. Deine Stimme glich dem Waldstrome nach dem Regen, dem Donner auf fernen Hügeln. Manche fielen von deinem Arm, die Flamme deines Grimmes verzehrte sie. Aber wenn du wiederkehrtest vom Kriege, wie friedlich war deine Stirme. Dein Angesicht war gleich der Sonne nach dem Gewitter, gleich dem Monde in der schweigenden Nacht. Ruhig deine Brust wie der See, wenn sich des Windes Brausen gelegt hat. Eng ist nun deine Wohnung, finster deine Stätte. Mit drei Schritten mess' ich dein Grab, oh du, der du eh so groß warst. Vier Steine mit mosigen Häuptern sind dein einziges Gedächtnis, ein entblätterter Baum, langes Gras, das im Winde wispelt, deutet dem Auge des Jägers das Grab des mächtigen Morrers. Keine Mutter hast du, dich zu beweinen, kein Mädchen mit Tränen der Liebe. Tod ist, die dich gebar, gefallen die Tochter von Moglen. Wer auf seinem Stabe ist das? Wer ist es, dessen Haupt weiß ist vor Alter, dessen Augen rot sind von Tränen? Es ist dein Vater, oh Morr, der Vater keines Sohnes außer dir. Er hörte von deinem Ruf in der Schlacht, er hörte von zerstorbenen Feinden, er hörte Morrers Ruhm. Ach, nichts von seiner Wunde? Weine, Vater Morrers Weine, aber dein Sohn hört dich nicht. Tief ist der Schlaf der Toten, niedrig ihr Kissen von Staub. Nimmer achtet er auf die Stimme, nie erwacht er auf deinen Ruf. Oh, wann wird es morgen im Grabe zu bieten dem Schlummerer erwachen? Lebe wohl, Edelste der Menschen, du Eroberer im Felde, aber nimmer wird dich das Feld sehen, nimmer der düstere Wald leuchten vom Glanze deines Stahls. Du hinterließest keinen Sohn, aber der Gesang soll deinen Namen erhalten. Künftige Zeiten sollen von dir hören, hören von dem Gefallenen Morr. Laut war die Trauer der Helden, am laufesten Arm ins berstender Seufzer. Ihn erinnerte es an den Tod seines Sohnes, er fiel in den Tagen der Jugend. Kamor saß nah bei dem Helden, der Fürst des hallenden Galmer. »Warum schluchzet der Seufzer Amens?« sprach er. »Was ist hier zu weinen? Klingt nicht Lied und Gesang, die Seele zu schmelzen und zu ergätzen?« »Sie sind wie sanfter Nebel, der steigend vom See aufs Tal sprüht, und die blühenden Blumen füllet das Nass. Aber die Sonne kommt wieder, in ihrer Kraft und der Nebel ist gegangen. »Warum bist du so jammervoll, Armin, Herrscher des See umflossenen Gorma?« »Jammervoll, wohl das bin ich, und nicht gering die Ursache meines Wehs. Kamor, du verlorst keinen Sohn, verlorst keine blühende Tochter. Kolga, der Tapfere, lebt, und Anira, die Schönste der Mädchen. Die Zweige deines Hauses blühen, o Kamor. Aber Armin ist der Letzte seines Stammes. Finster ist dein Bett, o Dora, dumpf ist dein Schlaf in dem Grabe. Wann erwachst du mit deinen Gesängen, mit deiner melodischen Stimme? Auf, ihr Winde des Herbstes, auf, stürmt über die finstere Heide. Waldströme braust, heult Stürme im Gipfel der Eichen. Wandle durch gebrochene Wolken, o Mond. Zeige wechselnd dein bleiches Gesicht. Erinnere mich der schrecklichen Nacht, da meine Kinder umkamen. Da Arendal, der Mächtige fiel, Dora, die Liebe verging. Dora, meine Tochter, du warst schön, schön wie der Mond auf den Hügeln von Führer, weiß wie der gefallene Schnee, süß wie die atmende Luft. Arendal, dein Bogen war stark, dein Speer schnell auf dem Felde, dein Blick wie Nebel auf der Welle, dein Schild eine Feuerwolke im Stürme. Armer, berühmt im Kriege, kam und warb um Doras Liebe. Sie widerstand nicht lange. Schön waren die Hoffnungen ihrer Freunde. Aeroth, der Sohn Odgolds, krollte, denn sein Bruder lag erschlagen von Armer. Er kam in einen Schiffer verkleidet, schön war sein Nachen auf der Welle, weiß seine Locken vor Alter, ruhig sein ernstes Gesicht. Schönste der Mädchen, sagte er, liebliche Tochter von Armin, dort am Felsen, nicht fern in der See, wo die rote Frucht vom Baume her blickt. Dort wartet Armer, auf Dora. Ich komme, seine Liebe zu führen über die rollende See. Sie folgte ihm und rief nach Armer. Nichts antwortete als die Stimme des Felsens. Armer, mein Liebster, mein Liebster, warum ängstigst du mich so? Höre, Sohn Arnath, höre, Dora ist's, die dich ruft. Aeroth, der Verräter, floh lachend zum Lande. Sie erhob ihre Stimme, rief nach ihrem Vater und Bruder, Arendal, Armin, ist keiner seine Dora zu retten? Ihre Stimme kam über die See. Arendal, mein Sohn, stieg vom Hügel herab, rau in der Beute der Jagd. Seine Pfeile rasselten an seiner Seite, seinen Bogen trug er in der Hand. Fünf schwarz-graue Docken waren um ihn. Er sah den kühnen Aeroth am Ufer, fasst und band ihn an die Eiche. Fest umflocht er seine Hüften. Der Gefesselte füllte mit Ächzen die Winde. Erindal betritt die Wellen in seinem Bote, Dora herüberzubringen. Arma kam in seinem Grimme, drückt ab den grau befiederten Pfeil. Er klang, er sank in dein Herz. Oh, Erindal, mein Sohn. Statt Aeroth, des Verräters, kamst du um. Das Boot erreichte den Felsen, er sank dran nieder und starb. Zu deinen Füßen floss deines Bruders Blut. Welch war dein Jammer? Oh, Dora! Die Wellen zerschmetterten das Boot. Arma stürzte sich in die See, seine Dora zu retten oder zu sterben. Schnell stürmte ein Stoß vom Hügel in die Wellen. Er sank und hob sich nicht wieder. Allein auf dem See bespülten Felsen hörte ich die Klagen meiner Tochter. Viel und laut war ihr Schreien, doch konnte sie ihr Vater nicht retten. Die ganze Nacht stand ich am Ufer. Ich sah sie im schwachen Strahle des Mondes. Die ganze Nacht hörte ich ihr Schreien, laut wie der Wind, und der Regen schlug scharf nach der Seite des Berges. Ihre Stimme ward schwach, ehe der Morgen erschien. Sie starb weg, wie die Abendluft, zwischen dem Grase der Felsen. Beladen mit Jammer starb sie und ließ Armin allein. Dahin ist meine Stärke im Kriege, gefallen mein Stolz unter den Mädchen. Wenn die Stürme des Berges kommen, wenn der Nord die Wellen hochhebt, sitze ich am schallenden Ufer, schaue nach dem schrecklichen Felsen. Oft im sinkenden Monde sehe ich die Geister meiner Kinder. Halbdämmernd wandeln sie zusammen in trauriger Eintrag. Ein Strom von Tränen, der aus Lottens Augen brach und ihrem gepressten Herzen Luft machte, hemmte Werthers Gesang. Er warf das Papier hin, faßte ihre Hand und weinte die bittersten Tränen. Lotte ruhte auf der anderen und verbarg ihre Augen ins Schnupftuch. Die Bewegung beider war fürchterlich. Sie fühlten ihr eigenes Elend in dem Schicksal der Edlen, fühlten es zusammen, und ihre Tränen vereinigten sich. Die Lippen und Augen Werthers glühten an Lottens Arme. Ein Schauer überfiel sie. Sie wollte sich entfernen, und Schmerz und Anteil lagen betäubend wie Blei auf ihr. Sie atmete, sich zu erholen, und bat ihn, schluchzen, fortzufahren, bat mit der ganzen Stimme des Himmels. Werther zitterte, sein Herz wollte bersten. Er hob das Blatt auf und las, halb gebrochen, »Warum weckst du mich, Fröningsluft? Du buhlst und sprichst, ich betaue mit Tropfen des Himmels. Aber die Zeit meines Welkens ist nahe, nahe der Sturm, der meine Blätter herabstört. Morgen wird der Wanderer kommen, kommen, der mich sah in meiner Schönheit. Ringsum wird sein Auge im Felde mich suchen und wird mich nicht finden. Die ganze Gewalt dieser Worte fiel über den Unglücklichen. Er warf sich vor Lotte nieder, in der vollen Verzweiflung, fasste ihre Hände, drückte sie in seine Augen, wieder seine Stirn, und ihr schien eine Ahnung seines schrecklichen Vorhabens durch die Seele zu fliegen. Ihre Sinne verwirrten sich. Sie drückte seine Hände, drückte sie wieder ihre Brust, neigte sich mit einer wehmütigen Bewegung zu ihm, und ihre glühenden Wangen berührten sich. Die Welt verging ihnen. Er schlang seine Arme um sie her, presste sie an seine Brust und deckte ihre zitternden, stammelnden Lippen mit wütenden Küssen. Werther rief sie mit erstickter Stimme, sich abwendend, Werther, und drückte mit schwacher Hand seine Brust von der ihrigen. Werther rief sie mit dem gefassten Tone des edelsten Gefühls. Er widerstand nicht, ließ sie aus seinen Armen und warf sich unsinnig vor sie hin. Sie riss sich auf, und in ängstlicher Verwirrung, bebend zwischen Liebe und Zorn, sagte sie, »Das ist das letzte Mal, Werther. Sie sehen mich nicht wieder.« Und mit dem vollsten Blick der Liebe auf den Elenden eilte sie ins Nebenzimmer und schloss hinter sich zu. Werther streckte ihr die Arme nach, getraute sich nicht, sie zu halten. Er lag an der Erde, den Kopf auf dem Kanapé, und in dieser Stellung blieb er über eine halbe Stunde, bis ihn ein Geräusch zu sich selbst rief. Es war das Mädchen, das den Tisch decken wollte. Er ging im Zimmer auf und ab, und da er sich wieder allein sah, ging er zur Türe des Kabinetts und rief mit leiser Stimme, »Lotte, Lotte, nur noch ein Wort, ein Lebewohl.« Sie schwieg. Er harte und bat und harte. Dann riss er sich weg und rief, »Lebewohl, Lotte, auf ewig lebewohl.« Er kam ans Stadttor. Die Wächter, die ihm schon gewohnt waren, ließen ihn stillschweigend hinaus. Er stiebte zwischen Regen und Schnee, und erst gegen Eilfe klopfte er wieder. Sein Diener bemerkte, als Werther nach Hause kam, dass seinem Herrn der Hut fehlte. Er getraute sich nicht, etwas zu sagen, entkleidete ihn, alles war nass. Man hat nachher den Hut auf einem Felsen, der an dem Abhange des Hügels ins Tal sieht, gefunden, und es ist unbegreiflich, wie er ihn in einer finsteren, feuchten Nacht ohne zu stürzen erstiegen hat. Er legte sich zu Bette und schlief lange. Der Bediente fand ihn schreibend, als er ihm den anderen Morgen auf sein Rufen den Kaffee brachte. Er schrieb Folgendes am Briefe an Lotten. »Zum letzten Male denn, zum letzten Male schlage ich diese Augen auf. Sie sollen, ach, die Sonne nicht mehr sehen. Ein trüber, nebligter Tag hält sie bedeckt. So trauere denn Natur. Dein Sohn, dein Freund, dein Geliebter naht sich seinem Ende. Lotto, das ist ein Gefühl ohnegleichen, und doch kommt es dem dämmernden Traum am nächsten, zu sich zu sagen, das ist der letzte Morgen. Der letzte, Lotto. Ich habe keinen Sinn für das Wort der Letzte. Stehe ich nicht da in meiner ganzen Kraft, und morgen liege ich ausgestreckt und schlaff am Boden. Sterben. Was heißt das? Siehe, wir träumen, wenn wir vom Tode reden. Ich habe manchen sterben sehen, aber so eingeschränkt ist die Menschheit, dass sie für ihres Daseins Anfang und Ende keinen Sinn hat. Jetzt noch mein, dein, dein, oh Geliebte. Und einen Augenblick, getrennt, geschieden, vielleicht auf ewig, nein, wartet, nein, wie kann ich vergehen, wie kannst du vergehen, wir sind ja vergehen. Was heißt das? Das ist wieder ein Wort, ein leerer Schall, ohne Gefühl für mein Herz. Tod, hörte, eingescharrt der kalten Erde, so eng, so finster. Ich hatte eine Freundin, die mein Alles war, meine hilflosen Jugend. Sie starb, und ich folgte ihrer Leiche und stand an dem Grabe, wie sie den Sarg hinunterließen, und die Seile schnurrend unter ihm weg und wieder heraufschnellten, dann die erste Schaufel hinunterschollerte und die ängstliche Lade einen dumpfen Ton wiedergab und dumpfer und immer dumpfer und endlich bedeckt war. Ich stürzte neben das Grab hin, ergriffen, erschüttert, geängstigt, zerrissen mein Innerstes, aber ich wusste nicht, wie mir geschah, wie mir geschehen wird. Ich verstehe die Worte nicht. Oh, vergib mir, vergib mir, gestern. Es hätte der letzte Augenblick meines Lebens sein sollen. Oh, du Engel, zum ersten Male, zum ersten Male, ganz ohne Zweifel durch mein innig Innerstes durchglühte mich das Wonnegefühl. Sie liebt mich. Sie liebt mich. Es brennt noch auf meinen Lippen das heilige Feuer, das von den deinigen strömte, neue, warme Wonne ist in meinem Herzen. Vergib mir, vergib mir. Ach, ich wusste, dass du mich liebtest, wusste es an den ersten, seelenvollen Blicken an dem ersten Händedruck. Doch, wenn ich wieder weg war, wenn ich Albertin an deiner Seite sah, verzagte ich wieder in fieberhaftem Zweifeln. Erinnerst du dich der Blumen, die du mir schicktest, als du in jener fatalen Gesellschaft mir kein Wort sagen, keine Hand reichen konntest? Oh, ich habe die halbe Nacht davor gekniet, und sie versiegelten mir deine Liebe. Aber ach, diese Eindrücke gingen vorüber, wie das Gefühl der Gnade seines Gottes, allmählich wieder aus der Seele des Gläubigen weicht, die ihm in ganzer Himmelsfülle in heiligen, sichtbaren Zeichen gereicht war. Alles das ist vergänglich, aber keine Ewigkeit soll das glühende Leben auslöschen, das ich gestern auf deinen Lippen genuß, das ich in mir fühle. Sie liebt mich, dieser Arm hat sie umfasst, diese Lippen haben auf ihren Lippen gezittert, dieser Mund hat an dem ihrigen gestammelt, sie ist mein, du bist mein, ja, Lotte auf ewig. Und was ist das, dass Albert dein Mann ist? Mann, das wäre denn für diese Welt und für diese Welt Sünde, dass ich dich liebe, dass ich dich aus seinen Armen in die meinigen reißen möchte. Sünde, gut, und ich strafe mich dafür. Ich habe sie in ihrer ganzen Himmelswonne geschmeckt, dieser Sünde, habe Lebensbalsam und Kraft in mein Herz gesaugt. Du bist von diesem Augenblicke mein, mein, oh Lotte. Ich gehe voran, gehe zu meinem Vater, zu deinem Vater, dem will ich's klagen und er wird mich trösten, bis du kommst. Und ich fliege dir entgegen und fasse dich und bleibe bei dir vor dem Angesicht des Unendlichen in ewigen Umarmungen. Ich träume nicht, ich wehne nicht, nahe am Grabe wird mir's heller. Wir werden sein, wir werden uns wiedersehen, deine Mutter sehen, ich werde sie sehen, werde sie finden. Ach, und vor ihr mein ganzes Herz ausschütten, deine Mutter dein Ebenbild. Gegen Eilfe fragte Werther seinen Bedienten, obwohl Albert zurückgekommen sei. Der Bediente sagte ja, er habe dessen Pferd dahinführen sehen. Darauf gibt ihm der Herr ein offenes Zettelchen des Inhalts »Wollen Sie mir wohl zu einer vorhabenden Reise ihre Pistolen leihen, leben Sie recht wohl.« Die liebe Frau hatte die letzte Nacht wenig geschlafen. Was sie gefürchtet hatte, war entschieden, auf eine Weise entschieden, die sie weder ahnen noch fürchten konnte. Ihr sonst so rein und leicht fließendes Blut war in einer fieberhaften Empörung, tausenderlei Empfindungen zerrütteten das schöne Herz. War es das Feuer von Werthers Umarmungen, das sie in ihrem Busen fühlte? War es Unwille über seine Verwegenheit? War es eine unmutige Vergleichung ihres gegenwärtigen Zustandes mit jenen Tagen ganz unbefangener, freier Unschuld und sorglosen Zutrauens an sich selbst? Wie sollte sie ihrem Manne entgegengehen, wie ihm eine Szene bekennen, die sie so gut gestehen durfte und die sie sich doch zu gestehen nicht getraute? Sie hatten so lange gegeneinander geschwiegen und sollte sie die Erste sein, die das Stillschweigen bräche und den Mann, vor dem sie immer wie ein kristallhelles Glas offen und frei gestanden und dem sie keine ihrer Empfindungen jemals verheimlicht noch verheimlichen können? Eins und das andere machte ihr Sorgen und setzte sie in Verlegenheit und immer kehrten ihre Gedanken wieder zu Wertern, der für sie verloren war, den sie nicht lassen konnte, den sie leider sich selbst überlassen musste und dem, wenn er sie verloren hatte, nichts mehr übrig blieb. Wie schwer lag jetzt, was sie sich in dem Augenblicke nicht deutlich machen konnte, die Stockung auf ihr, die sich unter ihnen festgesetzt hatte. So verständige, so gute Menschen fingen wegen gewisser heimlicher Verschiedenheiten untereinander zu schweigen an, jedes dachte seinem Rechte und dem Unrechte des anderen nach, und die Verhältnisse verwickelten und verhetzten sich dergestalt, dass es unmöglich ward, den Knoten eben in dem kritischen Momente, von dem alles abhing, zu lösen. Hätte eine glückliche Vertraulichkeit sie früher wieder einander näher gebracht, wäre Liebe und Nachsicht wechselweise unter ihnen lebendig worden und hätte ihre Herzen aufgeschlossen, vielleicht wäre unser Freund noch zu retten gewesen. Noch ein sonderbarer Umstand kam dazu. Werther hatte, wie wir aus seinen Briefen wissen, nie ein Geheimnis daraus gemacht, dass er sich diese Welt zu verlassen sehnt. Albert hatte ihn oft bestritten, auch war zwischen Lotten und ihrem Mann manchmal die Rede davon gewesen. Dieser, wie er einen entschiedenen Widerwillen gegen die Tat empfand, hatte auch gar oft mit einer Art von Empfindlichkeit, die sonst ganz außer seinem Charakter lag, zu erkennen gegeben, dass er an dem Ernst eines solchen Vorsatzes sehr zu zweifeln Ursache finde. Er hatte sich sogar darüber einigen Scherz erlaubt und seinen Unglauben Lotten mitgeteilt. Dies beruhigte sie zwar von einer Seite, wenn ihre Gedanken ihr das traurige Bild vorführten, von der anderen aber fühlte sie sich auch dadurch gehindert, ihrem Manne die Besorgnisse mitzuteilen, die sie in dem Augenblicke quälten. Albert kam zurück und Lotte ging ihm mit einer verlegenen Hastigkeit entgegen. Er war nicht heiter, sein Geschäft war nicht vollbracht. Er hatte an dem benachbarten Amtmänner einen unbiegsamen, kleinsinnigen Menschen gefunden. Der üble Weg auch hatte ihn verdrießlich gemacht. Er fragte, ob nichts vorgefallen sei und sie antwortete mit Übereilung, Werther sei gestern abends dagewesen. Er fragte, ob Briefe gekommen und er erhielt zur Antwort, dass ein Brief und Pakete auf seiner Stube lägen. Er ging hinüber und Lotte blieb allein. Die Gegenwart des Mannes, den sie liebte und ehrte, hatte einen neuen Eindruck in ihr Herz gemacht. Das Andenken seines Edelmuts, seiner Liebe und Güte hatte ihr Gemüt mehr beruhigt. Sie fühlte einen heimlichen Zug ihm zu folgen. Sie nahm ihre Arbeit und ging auf sein Zimmer, wie sie mehr zu tun pflegte. Sie fand ihn beschäftigt, die Pakete zu erbrechen und zu lesen. Einige schienen nicht das Angenehmste zu enthalten. Sie tat einige Fragen an ihn, die er kurz beantwortete und sich an den Pult stellte, zu schreiben. Sie waren auf diese Weise eine Stunde nebeneinander gewesen und es war immer dunkler in Lottens Gemüt. Sie fühlte, wie schwer es ihr werden würde, ihrem Mann, auch wenn er bei dem besten Humor wäre, das zu entdecken, was ihr auf dem Herzen lag. Sie verfiel in eine Wehmut, die ihr umso ängstlicher ward, als sie solche zu verbergen und ihre Tränen zu verschlucken suchte. Die Erscheinung von Wärters Knaben setzte sie in die größte Verlegenheit. Er überreichte Albertan das Zettelchen, der sich gelassen nach seiner Frau wendete und sagte, gib ihm die Pistolen. Ich lasse ihm glückliche Reise wünschen, sagte er zum Jungen. Das fiel auf sie wie ein Donnerschlag. Sie schwankte aufzustehen, sie wusste nicht, wie ihr geschah. Langsam ging sie nach der Wand, zitternd nahm sie das Gewehr herunter, putzte den Staub ab und zauderte und hätte noch lange gezögert, wenn nicht Albert durch einen fragenden Blick sie getränkt hätte. Sie gab das unglückliche Werkzeug dem Knaben, ohne ein Wort vorbringen zu können und als der zum Hause hinaus war, machte sie ihre Arbeit zusammen, ging in ihr Zimmer, in dem Zustande der unaussprechlichsten Ungewissheit. Ihr Herz weissagte ihr alle Schrecknisse. Bald war sie im Begriffe, sich zu den Füßen ihres Mannes zu werfen, ihm alles zu entdecken, die Geschichte des gestrigen Abends, ihre Schuld und ihre Ahnungen. Dann sah sie wieder keinen Ausgang des Unternehmens, am wenigsten konnte sie hoffen, ihren Mann zu einem Gange nach Wärtern zu bereden. Der Tisch ward gedeckt und eine gute Freundin, die nur etwas zu fragen kam, gleich gehen wollte und blieb, machte die Unterhaltung bei Tische erträglich. Man zwang sich, man redete, man erzählte, man vergaß sich. Der Knabe kam mit den Pistolen zu Wärtern, der sie ihm mit Entzücken abnahm, als er hörte, Lotte habe sie ihm gegeben. Er ließ sich Brot und Wein bringen, hieß den Knaben zu Tische gehen und setzte sich nieder zu schreiben. Sie sind durch deine Hände gegangen, du hast den Staub davon geputzt, ich küsse sie tausendmal, du hast sie berührt und du, Geist des Himmels, begünstigst meinen Entschluss und du, Lotte, reichst mir das Werkzeug, du, von deren Händen ich den Tod zu empfangen wünschte und ach, nun empfangen. Oh, ich habe meinen Jungen ausgefragt, du zittertest, als du sie ihm reichtest, du sagtest kein Lebwohl, wehe, kein Lebwohl, solltest du dein Herz für mich verschlossen haben um des Augenblicks Willen, der mich ewig an dich befestigte? Lotte, kein Jahrtausend vermag den Eindruck auszulöschen und ich fühle es, du kannst den nicht hassen, der so für dich glüht. Nach Tische hieß er den Knaben alles vollends einpacken, zerriss viele Papiere, ging aus und brachte noch kleine Schulden in Ordnung. Er kam wieder nach Hause, ging wieder aus vors Tor, ungeachtet des Regens, in den gräflichen Garten, schweifte weiter in der Gegend umher und kam mit anbrechender Nacht zurück und schrieb Willen, ich habe zum letzten Male Feld und Wald und den Himmel gesehen, lebt wohl auch du, liebe Mutter, verzeiht mir, tröste sie, Wilhelm, Gott segne euch, meine Sachen sind alle in Ordnung, lebt wohl, wir sehen uns wieder und freudiger. ich habe dir übel gelohnt, Albert, und du vergibst mir, ich habe den Frieden deines Hauses gestört, ich habe Misstrauen zwischen euch gebracht, lebe wohl, ich will es enden, oh, dass ihr glücklich wehret durch meinen Tod, ich wehret durch meinen Tod, Albert, Albert, mache den Engel glücklich und so wohne Gottes Segen über dir. Er kramte den Abend noch viel in seinen Papieren, zerriss vieles und warf es in den Ofen, versiegelte einige Päcke mit den Adressen an Wilhelm, sie enthielten kleine Aufsätze, abgerissene Gedanken, deren ich verschiedene gesehen habe. und nachdem er um zehn Uhr Feuer hatte nachlegen und sich eine Flasche Wein geben lassen, schickte er den Bedienten, dessen Kammer wie auch die Schlafzimmer der Hausleute weit hinten hinaus lagen, zu Bette, der sich dann in seinen Kleidern niederlegte, um früher bei der Hand zu sein, denn sein Herr hatte gesagt, die Postpferde würden vor Sechse vors Haus kommen. Nach eilfe. Alles ist so still um mich her und so ruhig meine Seele. Ich danke dir, Gott, der du diesen letzten Augenblicken, diese Wärme, diese Kraft schenkest. Ich trete an das Fenster, meine Beste, und sehe, und sehe noch durch die stürmenden und vorüberfliehenden Wolken einzelne Sterne des ewigen Himmels. Nein, ihr werdet nicht fallen, der Ewige trägt euch an seinem Herzen und mich. Ich sehe die Deichselsterne des Wagens, des Liebsten unter allen Gestirnen. Wenn ich nachts von dir ging, wie ich aus deinem Tor trat, stand er gegen mir über. Mit welcher Trunkenheit habe ich ihn oft angesehen, oft mit aufgehabenen Händen ihn zum Zeichen, zum heiligen Merksteine meiner gegenwärtigen Seligkeit gemacht. Und noch, O Lotte, was erinnert mich nicht an dich? Umgibst du mich nicht? Und habe ich nicht gleich einem Kinde ungenügsam allerlei Kleinigkeiten zu mir gerissen, die du, Heilige, berührt hattest? Liebes Schattenbild, ich vermache es dir zurück, Lotte, und bitte dich, es zu ehren. Tausend, tausend Küsse habe ich darauf gedrückt, tausend Grüße ihm zugewinkt, wenn ich ausginge oder nach Hause kam. Ich habe deinen Vater in einem Zettelchen gebeten, meine Leiche zu schützen. Auf dem Kirchhof sind zwei Lindenbäume, hinten in der Ecke nach dem Felde zu. Dort wünsche ich zu ruhen. Er kann, er wird das für seinen Freund tun. Bitte ihn auch. Ich will frommen Christen nicht zumuten, ihren Körper neben einen armen Unglücklichen zu legen. Ach, ich wollte, ihr begrübt mich am Wege oder im einsamen Tal. das Priester und Levit vor dem bezeichneten Steine sich segnend vorübergingen und der Samariter eine Träne weinte. Hier, dort, ich schaute nicht, den kalten, schrecklichen Kelch zu fassen, aus dem ich den Taumel des Todes trinken soll. Du reichtest mir ihn und ich sage nicht all, all, so sind alle die Wünsche und Hoffnungen meines Lebens erfüllt, so kalt, so starr an der Ehren Pforte des Todes anzuklopfen. Dass ich des Glückes hätte teilhaftig werden können, für dich zu sterben, Lotte, für dich mich hinzugeben. Ich wollte mutig, ich wollte freudig sterben, wenn ich dir die Ruhe, die Wonne deines Lebens wieder erschaffen könnte. Aber ah, es ward nur wenigen Edlen gegeben, ihr Blut für die Irigen zu vergießen und durch ihren Tod ein neues, hundertfältiges Leben ihren Freunden anzufachen. In diesen Kleidern, Lotte, will ich begraben sein. Du hast sie berührt, geheiligt. Ich habe auch deinen Vater darum gebeten. meine Seele schwebt über dem Sarge. Man soll meine Taschen nicht aussuchen. Diese blassrote Schleife, die du am Busen hattest, als ich dich zum ersten Male unter deinen Kindern fand. Oh, küsse sie tausendmal und erzähle ihnen das Schicksal ihres unglücklichen Freundes. Die Lieben, sie wimmeln um mich. Ach, wie ich mich an dich schloss, seit dem ersten Augenblicke dich nicht lassen konnte. Diese Schleife soll mit mir begraben werden. An meinem Geburtstage schenktest du sie mir, wie ich das alles verschlang. Ach, ich dachte nicht, dass mich der Weg hierher führen sollte. Sei ruhig, ich sei ruhig. Sie sind geladen, es schlägt zwölf, so sei es denn, Lotte, Lotte, lebe wohl, lebe wohl. Ein Nachbar sah den Blick vom Pulver und hörte den Schuss fallen. Da aber alles stille blieb, achtete er nicht weiter drauf. Morgen zum Sechse tritt der Bediente herein mit dem Lichte. Er findet seinen Herren an der Erde, die Pistole und Blut. Er ruft, er faßt ihn an, keine Antwort, er röchelt nur noch. Er läuft nach den Ärzten, nach Albertan. Lotte hört die Schelle ziehen, ein Zittern ergreift alle ihre Glieder. Sie weckt ihren Mann, sie stehen auf, der Bediente bringt heulend und stotternd die Nachricht, Lotte sinkt ohnmächtig vor Albertan nieder. Als der Medikus zu dem Unglücklichen kam, fand er ihn an der Erde ohne Rettung, der Puls schlug, die Glieder waren alle gelähmt. Über dem rechten Auge hatte er sich durch den Kopf geschossen, das Gehirn war herausgetrieben. Man ließ ihn zum Überfluss eine Ader am Arme, das Blut lief, er holte noch immer Atem. Aus dem Blut auf der Lehne des Sessels konnte man schließen, er habe sitzend vor dem Schreibtische die Tat vollbracht. Dann ist er herunter gesunken, hat sich konvulsivisch um den Stuhl herum gewälzt. Er lag gegen das Fenster entkräftet auf dem Rücken war in völliger Kleidung gestiefelt im blauen Frack mit gelber Weste. Das Haus, die Nachbarschaft, die Stadt kam in Aufruhr, Albert trat herein. Wärtern hatte man auf das Bett gelegt, die Stirn verbunden, sein Gesicht schon wie eines Toten, er rührte kein Glied. Die Lunge röchelte noch fürchterlich, bald schwach, bald Ende. Von dem Weine hatte er nur ein Glas getrunken, Emilia Galotti lag auf dem Pulte aufgeschlagen. Von Alberts Bestürzung, von Lottens Jammer, lasst mich nichts sagen. Der alte Amtmann kam auf die Nachricht hereingesprengt, er küsste den Sterbenden unter den heißesten Tränen. Seine ältesten Söhne kamen bald nach ihm zu Fuße. Sie fielen neben dem Bette nieder im Ausdruck des unbändigsten Schmerzens, küßten ihm die Hände und den Mund, und der Älteste, den er immer am meisten geliebt, hing an seinen Lippen, bis er verschieden war und man den Knaben mit Gewalt wegriss. Um zwölfe mittags starb er. Die Gegenwart des Amtmannes und seiner Anstalten tuschten einen Auflauf. Nachts gegen Eilfe ließ er ihn an die Städte begraben, die er sich erwählt hatte. Der Höhne, Albert vermocht's nicht. Man fürchtete für Lottes Leben, Handwerker trugen ihn, kein Geistlicher hat ihn begleitet.